Was? Verbinde, verbinde, dei Mamm verbinde! Geht da was? Hallo? Verbinde, verbinde. Ah, wieso hör ich mich selber? Ah, wieso hör ich keine Donations an? Schmidi! Hobby! Merci dir! Ich bin noch nimmer da. Du bist der Popomann jetzt. Heit nerv ich euch mal mit folgendem Ton. Das ist gar nicht so nervig. Ah, lecker hat das fresh geklungen. Achtung! Muss ich jetzt sagen? Das ist übrigens auch ein Sponsoring, das ich annehmen tät. Neben Red Bull und Paulaner Spezi. Aber was weiß ich schon. Schmidi, merci dir! Hobby! Ich bin's, der Birger! Ungewohnt an einem Samstagabend, so halbwegs vorbereitet auch noch, ob du das glaubst oder nicht. Blät! Schreibt der Herr Bayern GmbH in den Samstagstream. Blät! Ich hab euch einen Ersatzstream für letzten Montag versprochen, dann sollt's ihn haben. Kriminalfeier. Und, was tun wir? Hell let fucking loose! Warum? Weil mir ein alter Bekannter aus ganz furchtbar alte Streams wieder draufgebracht hat. So schaut's aus. Stream Sniper! Auf welchem Server sind wir heute? Sag ich dir nicht. Frag für einen Freund. Execute Order 66. Sag ich dir nicht. Erklär ich gleich, wenn wir heute spielen. Stolzer Löwe. Servus, Birger. Grüße heute vom Handy aus, gerade in Richtung Nürnberg. Das hast du eh schon gesagt. Du bist aus Richtung in, was? Nürnberg und Stuttgart unterwegs nach Duisburg. Spielt 60er quasi gegen Duisburg. Sag ich das richtig? Merci dir für deinen Euro. So, jetzt kriegst du mir erst einmal einen Haufen. Habe die Ehre an die Steffi B, an die Wife, an den Fabian, an den Bayern GmbH, an den Sonntag Ruhetag, an den Steffi. Ja, genau. An den Tim LP, an die Ananas, an den Herrn Klein, an das Endstille Reich, an den Nino, an den Maxi, an den Wolf, an den Bugel, an den Chefkoch, an den Schieber, an den Sumsum oder die Sumsum, who knows? Na, sag's nicht, Birger. Right in the Sumsum, so. An den Werber, an den Panzer und an den Tim LP. Ich hoff, man hört sie einen Donation Sound? Ich hör ihn nämlich schon wieder nicht und ich weiß nicht warum. Das muss mir Twitch beantworten, die hören schneller wie YouTube. Hört sie einen Donation Sound? Nein? Super! Klasse! Klasse, warum auch immer das nicht funktioniert, ich weiß nicht. Tim LP, welcome to the squad. Merci für deine Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe ich. Herr Tim LP, Herr Gerwin, Grüße von zu Hause und nicht aus dem LKW. Herr Gerwin, das hätte mich jetzt aber auch gewundert, was du am Samstag in der Nacht in einem scheiß LKW zum Suchen hast. Du wirst doch mit denen am Wochenende einmal frei haben. Das gibt's ja nicht. Merci dir. Kathi on Bass schreibt, vermisst keiner. Ich denk mir's auch. Ich denk mir's auch. Ich denk mir's auch. Weißt, Samstag lassen wir den Donation Sound einmal aus. Am Montag ist er zwar dann wahrscheinlich auch immer noch hier, aber egal. Was, Donations sind recht finster. Warum sind die finster? Herr Kulzer! Lang nicht mehr gesehen und gehört. Grüße aus der Badewanne. Oh, der feine Herr. Nach 11 Stunden. Oh, ich tu grad was Ähnliches. Oh, fuck, I fucking feel you. Also ich hab bloß ein bissel angefangen damit und so. Also ich hab nicht irgendwie den ganzen Tag reingehauen. Ich hab bloß einmal ein Stündel angefangen zum Schauen, dass das so ein I fucking feel you. Lohn dich zurück, viel Spaß in der Badewanne, Alter. Und nicht zu viel, was es eh was ist. Bernd Lanz, tritt, alter Mann, bin gleich da, muss noch Bayern fertig schauen. Bah! In Klammern, sag nix. Ich hab nix gesagt, das war nur ein Laut der Abneigung. Viel Spaß beim Schauen, bis nachher. Hashtag a lot of Peng Peng. Ab in den Chat. Hashtag a lot of Peng Peng. Mit Ä. Warum schreib ich eigentlich Peng mit E und nicht mit Ä? Versteh ich selber nicht. Der Sprengi schreibt, nicht zu viel Hand-U-Boot fahren in der Badewanne. Gluck, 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 gluck. Warte, warte. Warte, kann ich mich da unten verstecken? Warte, ich versteck mich. Ich versuch, ich bin zu fett. Ach, es geht nicht. Oh Mann, weißt, wenn der Witz nicht hiehaut, das ist ärgerlich, weißt, wenn der Witz nicht hiehaut, weil du zu fett bist. Ah. Okay, können wir nicht mehr. Ah, ah, so. So, also, Friends of the Sun. Wir spielen heute eine Runde Hell Let Loose. Das haben wir letztes Jahr im November schon einmal getan. Letztes Jahr im November war das Ganze ein Community-Zock, das ist es heute nicht. Es ist nur zu einem Teil Community-Zock. Ich habe nämlich fünf Feldwebel meines Vertrauens habe ich gefragt, ob sie Zeit heute haben und Bock haben. Birgerin ist außer Haus, mir ist sowieso langweilig und ich werde mich hüten, jetzt auf eine Geburtstagsfeier zu gehen und mich dieses Wochenende schon wieder weg zum Schießen. Kannst du sowas von vergessen. Wird nämlich wahrscheinlich nächstes Wochenende wieder passieren. Oh, ja, weißt du selber, es ist egal. Seba! Merci für den Fünfer. Mit dem Noob-Button. So nicht, Alter. So nicht. Ich sag, mir sehn heit nur Pro-Gaming. Nur Headshots. Nur, ich werd en Commander mache. Ja? Mir mache en Squad, en Full Squad. Mir hammer sechs Leit. Ausgewählte Leute, die haben nix mit dem DayZ-Squad zum tun, weil es da, glaub ich, jemand schreibt, aus DayZ-Squad wurde befördert. Nein, da ist keiner, nein, da ist keiner aus dem DayZ-Squad dabei. Das sind teilweise bekannte Namen. En Dampfexpress kennst, der ist Moderator bei mir. En Lucky kennst, der ist Moderator bei mir. En Samcro Mike kennst, den sei Oide ist Moderatorin bei mir. Und dann hab ich noch, ja, einen Bekannten, der war schon in meine Streams, da war noch kein einziger von euch da. Das ist der Herr Höppeler, das ist der Holzspitz-Hans. Und den sein Bruder, das ist der Stahlkern-Sepp, glaub ich, heißt er. Also ich werd's mir nicht merken können, das sind zwei Brüder. Ja, egal. Und dann haben wir uns Folgendes ausgedacht. Mir werre heit einmal nur Amerikaner spielen. Ja? Nix Erika! Ja gut, en Erika kriegt's auch vielleicht kurz einmal. Wenn die anderen Bock haben, kriegt's en Erika. Wart, wart, mir kemmen mal einsneaken und hören, ob's was sagen. Pass auf. Ja, wie, sei doch leise! Was? Ah! Was? Wie? Ah! Wie? Was? Erika! Oh, Erika! Erzähl mir du, warum mein rechter Bildschirm jetzt grad ausgegangen ist. Sag's. Ja, was? Das fangt schon wieder gut an. Der Erste hat keinen zweiten Bildschirm, der Zweite so, hä? Der Dritte so, Erika. Das kann nur gut werden. Sagt's einmal Hallo zum Stream. Hallo, hallo Stream. Passt, ich sag auch nicht, weil ich hab kein DisplayPort-Kabel mehr über gehabt. Also spielst du quasi ohne Monitor. Absolutes Pro-Gaming. Nein, ich hab am Dings halt, ich hab ein DVI-Kabel dran. Weil der DisplayPort schon so ausgelutscht ist. Weil ich nie meinen Monitor in Gaming-Mode platziere, weißt du? Ja. Nur frag mich, was. Schlürft er direkt rein. Wie ihr hören kennt, da haben nur absolute Crème de la Crème des Pro-Gamings am Start. Folgendes werre mir machen. Einer von uns wird die Offiziersklasse übernehmen, damit mir nicht die ganze Zeit im Stream dieses Gelaber von 100 Leit auf dem Server drauf haben. Ja, da flipp ich aus, ich möcht halt gern ein bisschen Chat-Interaktion haben, aber bitte Geduld, ja, ich muss da mit fünf anderen Leit reden und ich bin quasi der Offizier eigentlich und schauen, wo mir hiegängen, was mir machen und wie mir's machen und so weiter. Ich werde mich bemühen, dass mir das hiekriegen, deswegen darf's auch nicht besser, wenn ich noch weniger auf den Chat aufpass, als ich eigentlich eh schon tue. Ja, da wird schon keiner sterben, werd schon hinhauen. Hashtag Arm Erika. Hab schon verstanden. So, ich werd den Streamer-Modus aktivieren, ich werd nicht sagen, auf was für einem Server das wir sind. Warum? Ich hab heit einfach nicht so viel Lust drauf, dass das wieder in so einem absoluten Chaos ausartet. Ja, das hat auch was, das hat auch sein eigenes Ding, aber ich möcht halt heit mal so ernst spielen, wie's geht. Wir haben gestern auf die Nacht schon mal eine Runde gezockt, alle miteinander, nicht ganz alle, einer war nicht dabei, aber der Rest. Und das hat echt teilweise super gut hingehaut, wenn's nicht gerade eine bestimmte Kack-Map ist und wenn die kommt, dann wechselt man einfach wieder den Server. Und einfach einmal, wie soll ich sagen, so serious spielen, wie's geht. Und der Herr Martin Gintenreitner schreibt: Hörst du in Kommandeur überhaupt? Ich selber hör ihn nicht, aber mein von mir eingeteilter Offizier hört ihn und wird mir das mitteilen, wenn der Kommandant irgendwas Wichtiges zu uns sagt. Ansonsten, glaub ich, werden wir uns einfach selber darum kümmern, was wir zum tun haben und was wir tun. Wir werden es natürlich am Kommandanten mitteilen, damit wir uns auskennen. Und ich sag jetzt mal, ganz am Anfang erklär ich kurz das Spiel, wie's funktioniert, ja, damit Leute, die vielleicht das noch nie gesehen haben, es ist ein Shooter, aber das ist nicht so wie in Call of Duty, dass du da einer gegen 10, wenn du 10 Leute umbringst, dann hast du gewonnen und bist der Beste. Nein, das läuft da so nicht. Es ist absolutes Teamplay. Die Kernmechanik im Spiel ist Spawnpunkte aufstellen und verteidigen und vom Gegner abbauen, vorrücken und Punkte einnehmen. Das hört sich jetzt erst einmal sehr standardmäßig an, so ähnlich wie man das aus Battlefield und so weiter kennt, ist es aber nicht. Ja? Und es ist, ja, 5 vor Hardcore-Shooter, du bist auf einen Schuss down und wenn du nicht im Team spielst, reißt du in dem Spiel absolut fucking gar nichts. Gronti, ihr seid, merci für deine Donation, merci für deinen Fünfer. Eins, Viech! Wir werden sehen. Dominik, merci für deinen Fünfer. Herr Stahlbauer, auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. Und das heißt Chat. Schauen wir, wer der Erste ist. Wer ist der Erste? Der kriegt die Kampftröte. Der Erste kriegt die Kampftröte, wer weitermacht. Der Sepp-Spieler. Sepp-Spieler hat gewonnen, alle anderen sind raus! Stahlbauer, merci. Sepp Spieler, Zwickel 23, merke, M1 Garand hat 30 bis 06, M1 Carbine hat .30 Carbine und die 1911er hat 45er ACP. Hashtag Gun Nerd. Das Einzige, was ich weiß, ist, dass der M1 Garand die beste Waffe im ganzen Spiel ist. Aber danke für die Information. Ja. Herr Glanzschnick, di hab ich aa übersehn. Merci für den Fünfer. Habe die Ehre alle zusammen, habe die Ehre zurück aus. Leit, Paminger Stil, merci für den Euro. Servus, fertiger. Kapau. Merci dir, Bussi aufs Nussi. Flo, merci für den Fünfer. Seebauer, merci für den Fünfer. So, jetzt pass mi Obacht. Herr Stahlbauer, der Birger, wann kommt Birgerin wieder? Das weiß ich nicht. Ich weiß nicht, wann die heut heimkommt. Und wenn's heimkommt, dann ist bumm voll. Hundertprozentig. Und morgen ist wieder traurig, weil Gott, ich sauf nie wieder was. Und nächsten Samstag geht die Scheiße wieder weiter, wie's halt immer ist. So, jetzt pass Obacht. Hab ich sonst noch irgendjemanden übersehen? Ich glaube nicht. Friends of the Sun, ich bin da schon drauf. Wir fangen mal jetzt halt einfach an. So schaut's aus. So schaut's aus. So schaut's aus. Jetzt gehen wir mal in das Spiel. Nein! Your connection to the server has been lost. Nein! Warum denn? War ich zu lang AFK? Da muss ich nochmal nachjoinen, Kinder. Oh. Hört ihr das? Ganz leise. Pass auf. So, Schluss jetzt. Wieder runnergedreht, wieder ein bissel runnergedreht. Leit, Schluss jetzt mit Donations. Wulfric, merci dir. A lot of Peng Peng, merci dir. Stefan, der Dampfi schaut den Stream und spielt übers Live-Pultl, weil der zweite Bildschirm nicht geht. Absolutes Pro-Gaming. Stefan, merci für den Euro. So, jetzt ist Ruhe. Das ist quasi die Hintergrundmusik. Irgendjemand hat geschrieben, der hofft für mich, dass ich einen Helm auf hab. Leit, viel besser. Wer das letzte Mal bei Hell Let Loose dabei war, der weiß, was geschlagen hat. Falls die Frage kommt, hey Birger, sitzt du eigentlich in deinem Bunker drin? Dann sag ich, ich versteh die verdammte Frage nicht. Natürlich sitze ich in meinem scheiß Bunker drin. Wir haben hier beim absolutären Pro-Gaming. Und was ich jetzt tue, ist, ich muss jetzt erst einmal nachjoinen. So schaut's aus. Wo ist denn der, wo sind sie alle? Wieso sehen ich den Flaschler nicht? Jetzt muss ich mich. Okay. Achtung, Durchsage im Discord. Sind alle da? Ja. Auf was für einem Server seid ihr? Ich seh den Flasch nimmer online. Hab ich da geschrieben. Was, du siehst mich nicht? Ich seh die nicht online. Wieso seh ich die nicht online? Weiß ich nicht. Bin gehackt worden. Wenn du mich angenommen hättest in deine Friendslist, dann darfst du mich sehen. Ich wollt keiner sehen. Nice try. Nice try, ja. Jetzt seh ich wieder Spiel beitreten. So, wunderschön. Jetzt ist wahrscheinlich erst einmal sauber gepflegt der, oh, Utah-Strand. Ich bin instant drin. Jetzt ist der Server wahrscheinlich, weil keiner mehr. Ja, ist relativ klar. Wir ziehen mal den Server jetzt auf T. What? Okay. Schuss, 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 Schuss. Oh Gott, was für Kompanie? Dog, Dog, Dog. Ich möchte beitreten. Alter, was war das für Pro-Game? Also, jetzt pass Obacht. Jetzt erkläre ich mal ganz kurz das Spiel. So wie, ja, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Ich bin, was nehm ich? Ich nehm Panzerabwehr. Nein, haben wir schon. Ich nehm einen Gewehrschützen. Passt, Rolle behalten. Also, das ist Karten. Es gibt auf der Karten Hardcaps. Ja, das sind die, das kennt man aus Battlefield und so weiter und so fort. Da blau haben wir mir, Hügel 5, dann da herum WN4, da unten La Grande, bla bla bla, und die gehören eingenommen. Ja? Und die Krux aus dem Ganzen ist jetzt halt, Spawnpunkte so zum Setzen und dann aus verschiedene Richtungen anzugreifen oder halt dementsprechend zu verteidigen. Und genau das werden wir jetzt tun. Also, Hügel 5 interessiert uns ja nicht, die müssen ja WN4 einnehmen. Stimmt, da hat er jetzt gar nicht unrecht. Wenn wir vorne die gar nicht platzieren, dann. Wir können ja einfach auch mal kurz zuhören, was so labern. Ich glaub, die wissen nicht, dass man sie hört. Warte mal. Ich hab aber noch 50 dabei. Musst halt noch ein wenig warten, weißt du. So, Freunde der Sonne, ich bin jetzt übrigens auch da. Haben wir, ich brauche meinen Statusbericht. Ihr spielt ja schon ein paar Minuten. Ja, wir haben ja, wir haben ja direkt drin, weißt du, also. Ja, jeder hat einmal sterben dürfen. Na, direkt. Wir laufen mal vorwärts. Es läuft so. Immer noch vorne im Fluss, mehrere Gegner. Rechts oder links? Beidseitig. Also, los geht's. Die kleinen Punkte da vorne sind wir natürlich. Mir? Das ist ganz, ganz schlecht. Ja, dann tät ich vorschlagen, was ist denn der Plan? Haben wir einen Plan? Einfach straight nach La Grande Le Crique. Achtung, Nade nach vorn. Le Crique. Oh, die spielen schon wieder im Pro-Gamer-Modus, ich hör schon. Ich bin aber jetzt übrigens los, ich bin auch da. Aus dem Fluss raus, ich bin links noch vorbei. Gut, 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 gut. Kommt man nicht mehr. So, dann tät ich sagen, reißt mir erst einmal sauber links und rechts einfach straight da viere. Ich weiß auch nicht. Hammer mer irgendeinen, ja, wie die Sau. Hammer mer irgendeinen spitzenmäßigen Move mache, wo mer hin wollen, oder was is denn der Plan? Ja, ja, wir haben gerade einen gehabt, der ist aber vernichtet worden. Ah ja, Plan is vernichtet worden. Ja, da war noch mal. Ja, ich weiß, das kommt gleich immer noch Gegner da vorne, immer noch Gegner. Ah ja. Beidseitig. Dann tät ich mal vorschlagen, ganz gepflegt. Sperrfeuer in die Stauen links und rechts von dem Fluss entlang. Ey, Sepp, die han genau gegenüber, ne? Links, links, links von dir, Sepp. Links von dir, links von dir. Oh, da vorn geht's schon, da vorn geht's schon sauber ab. Ja, close, close zu dir. Ja, den einen hab ich da schon umgebracht, da. Direkt hinter der Baumreihe könnten welche sein, ja, da stinkt's schon wieder nach Nazi-Pimmel. Pimmel. Der Sprengi schreibt übrigens Blei in die Heide. Direkt vor uns auf Ping. Oh, Alter. Blei in die Heide hat er gesagt, jawohl. Zu Befehl. Ich bin für Blei in die Heidi. Ja. Das willst du nicht sehen. Wer kennt von euch die Heidi? Er macht dann den Dreck wieder weg. Da liegt er im Gras, oder? Ping den Scheiß. Ja, Infanterie auf Ping, Infanterie auf Ping hinter der Stauen. Ja, ich wiederhol Spitzhand. Ach so. Schauen wir mal, dass wir 50 Meter weiter viere kommen und bombt's die Scheiße da mit Granaten zu. Da kommen Granaten von der rechten Seite vom Fluss zu uns her. An der Mauer, rechts vom Fluss. Fokussiert ihr euch einmal auf rechts, ich deck mit dem MG da links ganz gut ab. Sag schon, ich komm nicht auf den Chat konzentrieren. Das ist ja aus dem Leben. Wenn ihr bitte Supply wechselt dann, damit wir da Gunny setzen können. Ja, das war entzückend. Ja. Smoke auch geradeaus, damit wir da geradeaus, geradeaus vor dir auf der rechten Seite. Ich hab Granaten direkt euch übrigens. Gut, Zement. Ich mach einen Supply frei. Oh, jeder direkt neben mir sind Granaten. Die sitzen da in den Stauen, in dem Fluss halt drin herunten. Hast du da vorne einen Outpost irgendwo gesetzt schon, oder? Einer ist down. Ja. Gut. Also mal ab, Digga, ich wirf Granaten vor dir hin. Da, wo die Smokes jetzt sind. Ich geh ein Stück zurück. Die sitzen links und rechts in dem Schilf, links und rechts von dem. Ja, ja, warte, Achtung, Nades. Schieß einfach einmal eine gerade Linie viere, vielleicht erwischt man. Ui, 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 ui. Oh mein Gott, da geht's zu wie im Affenstall, Alter. Was zur Hölle, wo habt's uns da wieder hin? Im Kriech, Birger, wir haben direkt drin. Im Kriech, wir haben im Kriech. Ja, mittendrin. Ich seh einen Scheißdreck. Also wie gesagt, der Nächste, der stirbt, bitte den Supplier nehmen. Also der Nächste, der stirbt nicht, wenn ich mit dem MG down gehe. Hoppala, da ist aber ein Unfall. Da hab ich eine Kugel in den Gipfel. Ja, ich bin, eigentlich ein Lurz ganz aus. Das zählt natürlich auch nicht. Flo, merci für den Zwickel, wo die Schüsse hingehen, war's auch nur Supplier ausgegeben oder irgendwer, da muss man, ja, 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 ja. Habt ihr den Typen in der Stauen, habt ihr den Typen in der Stauen jetzt da drin sitzen sehen? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Also ich hab ihn schon gesehen, ihr habt's nicht gesehen. So, Sunny haben wir offensichtlich keinen. Das, glaub ich, wird generell ein bissel schwierig für euch, da Gegner zu erkennen, aber gut. Discord ist recht laut. Ja, wie soll ich den Discord leiser machen jetzt? Warte mal. Machen wir mal Discord ein bissel leiser. Ich schau, ob ich's hinkrieg. Achtung, Lautstärke Mixer, machen wir mal auf 75 %. Ja. Besser? Ich hör ihn bloß bisher, das ist mein größtes Problem. Ja, ich kümmer mich um als IT. Ah, jetzt sieh ich ihn, da ist er. Direkt vor mir, Panzer, Panzer auf meinen Marker. Scheiße. Ja, ich bin kein Panzerkasperl mehr. Ja, nicht mehr. Ich komm rein. Nein, ich komm Infanterie dahinter, hinterm und neben dem Panzer. Dann nehm ich das MG. Nein, nehm ich Pio vielleicht, dann können wir nämlich grün. Du Bastard. Der scheiß Panzer, wenn mir jetzt dann sieht, dann. Oh mein Gott, ich hör ihn direkt über mir. Gibt's noch von links? Ah, was? Seitlich irgendein Scheiß. Ja. Ah, den hab ich. Ich werd überrollt! Überall, überall. Ja, brauchen wir auf alle Fälle nimmer außerschauen aus denen Stauen, weil der Panzer sagt uns tot, tot. Ja. Alter, das reißt so. Es ist ein leichter Panzer übrigens. So wie zu dem Zimmer. Gibt's mal einen Ping für den Panzer? Panzer ist auf Ping. Ja, warte, machen wir einen Live-Ping. Live-Ping. Ah ja, sieht man eh schon. Ja, aber wenn wir das jetzt ein bisschen halten, oder? Wir bauen es drüben aus, die WN4 wird gehalten, das passt. Outpost was? Ja, das ist der Panzer. Achso, das ist der Panzer. Der Panzer ist so nah, dass er für den. Oh nein, jetzt war Wollte ich gerade auch nicht mit der fucking Wurst. Alter, das Big Gamer Satchel ohne! Der Spiritus Frippus! Big Gamer Satchel ohne! Spreng nicht los! Was? Ja, der schießt, der weiß, wo unser Gunny ist. Der raucht ja sowieso schon. Gib ihm! Boah, das ist Arti, ja. Gib ihm, gib ihm, gib ihm! Dafür ist der Schuss von oben gekommen, ja. Das Artilleriebeschuss. Da is Infanterie, einer down. Beide down. Chef, Chef, du bist im Discord. Hab ich vergessen, Entschuldigung. Auf Ping kemmen die Infanteristen viere. Da muss auch ein Outpost hinten sein. Wo seid's denn ihr alle? Hinter mir. Der leichte Panzer raucht auf alle Fälle schon. Immer noch auf Ping. Wenn's da von frontal eineschießt, glaub ich, macht die Raketen fast keinen Schaden. Schau, dass du von der Seite kriegst. Da hinten an dem Zaun wuselt's vor lauter Infanterie. So wie ich das sehe, is uns das grad gepflegt wurscht. Zwei Leute down. Panzer immer noch auf Ping. Ah, aber direkt links, direkt links davon. Ja, keine Chance, keine Chance. Panzer is immer noch auf Ping, die ganze Infanterie. Ja, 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 da an der Mauer drüben hocken sie auch überall. Da hätt ich jetzt nicht hergehen sollen. Du müsst jetzt den Panzer von der Seite erwischen, von frontal macht das Ding keinen Damage. Ja, ich probier's. Jetzt muss ich erst mal irgendwo wieder, wir haben keinen OP mehr. Na, warte, ich setz gleich an, ich setz gleich an, ich setz gleich an. Ich hoff bloß, dass ich's überleb. Und eine Scheißposition is auch noch, also eine richtig Scheißposition. Ja, das AT, AT raus, AT raus, auf OP bitte. Ja. Ja. Oh, jetzt kannst du direkt hinter reinfahren. Direkt schnell. Der OP is übrigens instant heiß. Ja, ja, ja. Heißer OP bedeutet, unser Spawnpunkt, das kleine Dreieck, wenn so ein Ausrufezeichen drin ist, sind Feinde in der Nähe. Das heißt, der OP is heiß, wenn man sich das anschaut. Die OP is auf alle Fälle noch da. Gib ihm! Ja, ja. Oh, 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 na, links, links, links! Da im Busch hockt auch einer drin. Direkt nördlich, direkt nördlich. Ja, wir müssen zurückfallen, wir müssen zurückfallen. Keine Chance. Planänderung. Ah, fuck. Ich muss einmal Karten schauen. Ich muss einmal Karten schauen und dann schauen wir, wo wir hingehen. Vergiss unseren Outpost, da kommen wir nie wieder raus. Wir spawnen mal auf F4 an der Garnison. Ja. Haben wir sonst noch eine? Nein, nicht wirklich. Magst du wieder MG-Schütze? Darf ich machen, ja. Dann geh ich Panzer. Soll ich so bleiben? Was für? Auf F3 oder auf F6? Hügel 5 oder WN4? Mir is wurscht, ich geh schon Panzer dann. Garnisonspunkt 2. Supply machen. Ja, ich mach Supply. Ja, jetzt. Haben wir einen Sani dabei? Nein. Nein. Dann geh ich Sani. Ja, kein Muni, ja, ist scheiße. Also wir haben einen ATler, haben wir einen MG? Ja. Wir haben einen Sani. Ja. Dann haben wir einen Offizier. Yes. Und einen Gewehrschützen. Passt. Dann tät ich vorschlagen, Bomben da schon wieder, ja. Unser Ziel ist vorerst einmal da auf Ping. Ich bitte um einen Move-Marker auf Ping. Oh, drei. Jawohl. Und wir moven mal im Norden ganz nördlich vom Punkt. So weit außen, wie wir irgendwie können. Ja, wenn wir da, ja. Ja. Ja, und dann lassen wir uns alle fünf von der Artillerie killen. Nein, ich lebe noch. Ich lebe aus irgendeinem Grund noch. Was? Ja, warum nicht? Ich hab einen Vorschlag, schnell spawnen, schnell spawnen, 3 Sekunden noch. Gehen wir direkt da rechts rein. Ja, ja. Ganz an Maprand auf, ganz Norden, fast auf. Und am Maprand laufen wir viere und schauen wir, dass wir unseren OP da irgendwie viere kriegen. Ich warte mal auf euch. Und dann fucken wir die Leute aus dem Norden an. Das ist einmal der grundlegende Plan. Folgen Sie mir unauffällig, wo sind sie denn alle? Hinter mir. Ja. Da ist der Dampf Express, der Hohlspitz Hans. Der Lucky ist ein bisschen weiter vorn. Oh, ey. Irgendeiner geht noch ab. Da, ja, der Stahlkernzentner raucht rechts. Der raucht rechts von mir. On fire ist der. Der AT geht auch noch ab, der spawnt jetzt erst. So. Der AT ist auf dem Weg. Kurz an den Chat bitte, ist die Lautstärke von Discord besser jetzt? Ich hab's ein bisschen runnergestellt. Ich hoffe, es passt. Ich hör halt jetzt die Leute auch nicht mehr so einfach. Ja, hallo, schlepp du mal die scheiß Panzer fast. Aber bitte, bitte ein passt oder nicht oder wie auch immer in den Chat. Dankeschön. Schön. So, wenn wir wieder vorne Open Field langsam sind, Schädel nach unten. In der Hocke laufen. Sehen uns nicht so viel. Der Einzige, der natürlich nicht in der Hocke läuft, bin ich. Wir müssen mal links über den Zaun. Dürft da net so viel los sein, eigentlich. Aber wissen dust es nie, ne? Ja, da wo mir en Outpost grad gehabt haben, sind mir ja grad gnadenlos überrennt worden. Und wir bewegen uns ja im Prinzip grad fast bald wieder drauf zu. Oh, oh. Auf Ping in Laufrichtung links, 330 Meter, ist befreundeter Outpost, der ist heiß, das heißt, da sind Gegner. Und genau da von unserem Move-Marker in diese kleinen Häusergruppen und da machen wir unseren OP drin. Ja, sowieso. Ich bin übrigens für Verbesserungsvorschläge vom Plan jederzeit zu haben, gell? So ist es nicht. Ja, ich hab schon mal en Zwischen-OP gesetzt, weil ich hab keinen Bock zum nochmal laufen. Ja, das schadet sowieso. Das sag ich nicht dazu und das vergiss ich. Ja. Also das regelst du schon, ich mein, du bist ja der Hohlspitzhans. Na, wer ist der Hans? Der Hans bist du und der Sepp ist der Bruder, okay. Sepp ist der andere. Brauch ich ein bissel. Da werde ich, weiß ich nicht, da komm ich nicht klar damit. Ja, eben. Ja, weil ich kein MG hab, deswegen. Weil normal ist ja das logisch, dass man da stark rein tut, oder? Ich hab keine Ahnung. Sag ja nichts falsch, weil der Sepp-Spieler im Chat, der kennt ja jede Waffe auswendig. Der kann dir genau sagen, was für ein Kaliber in was für eine Knarre er gehört. Sehr gut. Das ist mein Freund, ja. Da schlagen wir links ein wenig ein. Ich glaub, dass wir bis jetzt noch keinen Kontakt haben. Der Move-Marker ist weg. Hä? Er muss auf. Nein, der Move-Marker ist weg, aber ich würd vorschlagen, da auf Ping zwischen die Häuser einen OP eingesetzt. Vielleicht sogar ein bisschen weiter vorn. Wie lange hast du noch Cooldown auf dem OP? Ich schätze mal so 6 Sekunden. Ich schmeiß dir da vorne auf Ping, schmeiß ich dir Dings rein, Supplies. Jo. Dann bewegen wir uns. Ist das Lader? Die nehmen grad ein. Wir bewegen uns da auf Ping. Richtung Ping, Move Marker bitte. 340 Meter, ich mach da nochmal an, wenn du nicht gesehen hast. Ah ja, also. Passt. Du hast einen OP hier hinten? Noch nicht, 3 Sekunden. Ja, stell da vorne an die Baumketten, das langt. Ich mach jetzt versetzen und da sofort einen Supplier freimachen. Ist der grad umgefallen? Nein. Was ist denn da los gewesen? Der ist einfach ein Toter. Ist der grad umgefallen? Der hat versetzt. Das ist der, mir auch zu, oder? Das war der Sepp, der hat sich versetzt. Hört es mir eigentlich zu, wenn ich was sag, ziemlich. Der ist auf Fronturlaub gegangen und hat sich versetzen lassen. Oh, der ist umgefallen. Feindkontakt, ja, vor uns. Unbedingt OP aufstellen. Der Offizier geht ein Stück zurück, stirb ja nicht. OP steht. Sehr schön. Und dann einfach da wieder respawnen und schauen, wo die Wichser daherkommen. Das ist übrigens Hell Let Loose. Da ist ziemlich viel Laufen dabei und aus dem Nix kriegst du eine Kugel ins Gesicht. Ja, ja, ja. Warte, muss mal spawnen. So. Und diesen OP kann quasi unser Offizier stellen, so alle 2, 3 Minuten, aber der Gegner kann ihn wegmachen. Ansonsten müssen wir wieder die ganze Map überrennen. Verstehen? Verstehen Sie? That's the plan. That's the plan. Unterstützung bestätigen. Hat irgendjemand diese Arschlöcher gesehen? Aber es sind noch zwei andere ja mit dabei, gell? Ja, ja, ist irgendwie Zeit, weil die moven vor. Ja, moven wir hinten rein. Weiter zum Move-Marker. Warum ist der Move-Marker nicht mehr da? Da hinten am Feld. Ja, freilich ist der noch da. Wo wird da geschossen? Da, auf meinem Ping am Feld. Auf Ping, komm her, zu mir her, komm her, zu mir, zu mir, zu mir. Umdrehen, da, ja, da. Ja, ich seh's, da drüben. Auf Ping ist ein feindlicher Outpost. Panzer, Panzer. Und ein Panzer. Und ein Haufen Infanterie. Ich brauch Lucky, Lucky, ich brauch MG auf Ping. Vollgas MG auf Ping. Und ich hab eine Panzerkugel ins Gesicht gekriegt. Ja, ja. Ja. Scheiße. Ja, ich kann, von vorn bringt's nichts, wenn ich auf den schieß. Ich bin grad von einem Teammate gekillt worden, der rumschreit und ja. Ja, haben wir das erste Hurenkind schon da, ja. Ist jetzt der Faschisten-Erste oder was? Ah, scheiße, der Panzer fickt uns da hinten ganz anders. Ja, ich versuch's seitlich zum Kommen. Unser OP ist was. Na, was? Na, auf Marker, Panzer, auf Marker. Ja, Panzer auf Ping. Ja, ich hab nur geschissen. Panzer auf Ping. Ah, scheiße. Ja, shit, Alter. Ja, kommen wir nicht weg. Ja, man ist mal nach hinten weg. Ich schau, dass ich ein neues OP da hinten reinleg. Alter, der Panzer zerfickt uns grad richtig. Keine Chance. Haben wir Artillerie? Nicht, gell? Sonst könnte man einen Arti-Marker setzen und schießen die den scheiß Panzer. OP ist versetzt worden. Ja. Bissel hinter die Häuser spawnen. Auf E6, auf E6 oder was? Nein. Doch, doch, weiter auf D3. Aber. Tank kommt, der Tank kommt. Ja, wenn's wirklich ist, ja, ich bin gleich da, ich bin gleich da, ich bin gleich da, bin gleich da. Wenn er über die Straße reinfährt, ist er weg. Bin da, bin da. Ja, Mine gelegt. Oh ja, da vorn kommt einer. Oh, scheiße, jetzt hab ich die weggesmoked. Tank, Tank, Tank kommt. Ja, scheiße. Auf Pink. Oh, der rasiert gleich einer. Ja, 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 ja. Geht tierisch an. Noch im ersten Schuss mit der AT von der anderen Seite schießen, weil der jetzt daher zieht. Ja, ja. Zerstör die mal. Ich move rüber, ich move rüber. Andere Seite. Oh, endlich, wir haben einen Kommandant. Der Lord Schnitzel. Pingt mir den Panzer dann. Ich ping den Panzer, ich ping den Panzer, gell? Moment noch, Moment noch. Ja. Jetzt, Ping, Ping, Ping. Ich seh ihn net. Gepingt, ist gepingt, ist gepingt. Scheiße, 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 scheiße. Komm ich net hin, komm ich net hin. Scheiße, da komm ich net hin. Ah, leck. Hab ich noch erwischt? Ich hab noch geschossen. Ich hab noch geschossen, ja, aber. Offiziersmann, mach einmal einen Tankmarker auf den Ping. Damit die Leute wissen, dass da ein Tank ist. Warte. Ja, passt, merci. Ich versuch mal halbwegs zum Naden am Panzer, ich glaub, das wird nix. Ich weiß nicht, ob Nades Schaden machen am Panzer. Der kommt, der kommt. Wart, wart, wart. Obacht, Outpost ist hot. Stahlkern F, nee, nee, oh Gott. Pickst du dem jetzt ein Satchel ohne, oder was? Nein. Ich wollte aber Mine hinlegen, aber ihr halt so geil. Jetzt hat er mich. Oh Gott, nein. Ja, sorry. Merci dir. Herr Glatschik, merci dir. Halt die in die Gräben tiefer. Brauchen wir nicht, ich bin Pro-Gamer. Boah, leck, weg da. Ja, was der mir jetzt gegen den scheiß Tank, das ist. Jetzt fährt er davon, ne? Was der mir jetzt gegen den Scheißdreckstank, das ist ja sicher ein Scheißdreck, diese AT-Kacke bringt gar nichts. Kann irgendjemand Munen schmeißen? Ja, leider keine Explosive. Ah, ich muss mich verbinden. Der hat mir ein Stück aus der Schulter rausgeschossen. Hauptmann, der Birger, bin auch wieder dabei, lass krachen. Hauptmann, merci für den Zirkel. Bussi aufs Nussi. Ich bin gerade ein bisschen im Stress. Schau mal, dass du zu mir laufst, Mike. Da ist ein Loch in der Wand, da kannst du durchschießen. Jetzt freie Sicht auf ihn. Ja, ich hab aber grad zwei Raketen. Infanterie in Sichtrichtung zum Panzer von rechts. Ja. Da, dahinter auch. Also genau hinterm Panzer. Und unser OP ist heiß. Sieht die Infanterie nicht. Keine Chance, der schießt einfach blind mit dem MG hinterher. Ja. Dem geht aber auch irgendwann Munition aus, gell? Das haben wir gestern gelernt. Hat sich jetzt meine Katz selber die Tür aufgemacht? Haben wir jetzt schon so weit? Was zur Hölle? Mizi, du Arschloch! Ja. Kinder, ich muss schnell die Katz rauslassen. Offensichtlich hat sie sich gerade in diesem Moment selber beigebracht, sie ist evolved, Tier 2, und hat sich selber die Tür aufgemacht, das Mistviech. Komm gleich wieder. Ich leg mich dabei noch hin. Kruzifix! Mike, schau mal, dass ganz, ganz rechts. Wir lenken ab, schießen wir alle auf den, dass der Sepp hinten runterkommt. Oh ja, jetzt, der haut auf mich gerade. Du kannst durchschießen, Mike. Da, perfekte Sicht auf ihn. Er fährt wieder vorwärts, oder? Er dreht. Er dreht. Ah, scheiße. Verdammte Mizi. Ja. So, haben wir schon wieder da. So, ich bin wieder da. Mizi ist jetzt nicht mehr da. Jetzt direkt kurz zum Prozess. Boom. Nice, Tank down. Nice. Ja, Tank down. Jawohl, da links Supplies, ich setze ja gar nicht. Perfekt ist das, jawohl. Ich wurde bestraft. Was ist passiert, währenddessen ich Mizi ausgeworfen hab? Der Panzer ist schon? Allah, Allahu Akbar hab ich geblärt und Tank down. Alle auf Lackmann, oder was? Tank down. Rechts die Büsche anschauen, da kommen Supplies runter. So, Gani steht ja. Sind das unsere Supplies, oder was? Nein. Das waren unsere, einmal waren unsere. Ping einmal die Supplies vom Gegner. Ganz hinten. Da, die gehen da, ich kann nicht in die Luft pingen. Ja, ich auch nicht. Das ist der rode Dings da vorne, oder was? Ist das Gegnerzeug? Ja, ja. Aber das ist ja ewig weit weg, oder? Das müsste irgendwo. Ja, wir machen jetzt unseren ursprünglichen Plan. Gegner, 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 hinter die Büsche, hinter die Büsche, hinter die Büsche. Einer, einer. Plan. Ich brauche einen Move-Marker wieder da unten. Glaub ich. Der war da in der Ding drin. Oh, da ist ein heißer Airhead. Move-Marker auf Ping, bitte. Ah, da schießt noch was, Lucke. Wo ist denn der Ping? Schießt noch was. Ja, da schießt noch was. An dem Eck, an dem Flusseck da unten. Panzerping kannst weg da. Ah ja. bewegen. Jawohl, genau. Richtung D moven. Und auf dem Weg dahin bringen wir alles um, was da ist. Wir haben jetzt da Romaganis um, wir dürfen mal nicht allein sein. Wir haben da oben einen Airhead, der ist heiß auf C5. Ja, ich bin jetzt grad wieder an unserer Gunny gespawned. Ja, egal. Da brauchen wir gar nicht spawnen an dem Airhead. Nein, nein, nein. Hinter mir, irgendwie von hinter mir hab ich eine Kugel ins Gesicht gekriegt. Keine Ahnung von wem. Direkt nach der Mauer im Reisfeld drin, da liegt einer. Ja, hinter uns irgendwo. Das ist, wer ist denn, wieso schießt denn er auf mich? Bist du geistig behindert, du Trottel? Meine Güte. Da steht der Inch bei. Oh, da steht bei. Ah, gut, hast. Einer down. Ah, Spray da. Kommt's wieder? Alter, Mann, was soll denn das? Was haben wir denn schon wieder für einen Spasten dabei da? Ja, super. Wow. Du kannst keine 5 Minuten irgendein Spiel spielen, ohne dass irgendein Hurensohn daher. Ach, geh halt doch dei Fotzen. Meine Güte, sowas geistig behindert. Ja, ich hab Birger erschossen. Ja, wow, wichs da ein, du scheiß Mongo. Oh, ich hab ein Kickboard gestartet. Ja, sehr schön. Oh, unser Outpost ist weg. Unser Outpost und Garnison ist heiß. Zurück, zurück, zurück. Und der Outpost ist weg. Outpost, Outpost. Die Garnison wird bereits abgebaut. Vor allem für den Holzspitzhans. Ja, direkt hinter dem Misthaufen. Danke. Lol. Alter. Der Inspire hat jetzt am Montag am Schulhof was zum Erzählen. Aber han nicht Ferien? Ja, am Montag nimmer. Nicht in der Sonderschule. Nicht. Sonderschule. Baumschule und Sonderschule haben keine Osterferien. Alter, hab ich jetzt grad ein Bredel kassiert von dem da drin? Ja. Ich schau, dass ich ein bissel von links eini move. Von wo werden die gekommen sein? War das ein Einzelner oder waren das mehr? Die han doch vorher da hinter der Buschreih gewesen. Aber die waren da, weil da bin ich grad langgelaufen. Okay. Okay. Also da können sie hergekommen sein. Ja, keine Ahnung dann. Von wo können die sonst noch kommen? Von überall theoretisch. Das ist in dem Spiel sowieso immer die Frage. So. Naja, OP da oben in die Häuser. Alter, ja. Arti, Arti, da drauf. Wegmoven, wegmoven, wegmoven. Ja, mein Gott. Direkt westlich, direkt westlich. Ja, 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 ja. Ich hab kein Mun mehr. Ich hab kein Mun mehr. Ein Truck haben wir so ausgeschossen. Ist zerrissen. Ja, der ist blank. Arti. Wegmoven, weg, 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 weg da. Ja, nix wie weg hier. Birger, wenn's dein Outpost da herziehst. Ja, ja, also davon geh ich aus, Outpost nicht mitten in die Häuser rein, sondern wir überqueren jetzt, pass auf, ich mach einen Ping. Das ist schon klar. Kann man den Fluss da vorne überqueren? Ja, wenn der Laster gekommen ist, dann wird's hier. Rennt's mir mal alle nach. Rennt's mir mal alle nach. Wo ist der jetzt hier? Wo haben wir? Falsche Richtung. Falsche Richtung, falsche Richtung. Artilleriefeuer erstmal rausgekommen. Ich möcht da, ich möcht den Fluss crossen und auf der anderen Seite dann Richtung Süden. Ja, also, auf geht's. Da war ich schon fast gefahren, bin wieder zurückgelaufen. Ich bin in die falsche Richtung. Ich habe in die falsche Richtung geguckt. Und ja, das war der Jit. Der Jit-Nazi übrigens. Schaut es aus. Ich wollt grad sagen, wieso tickt's da? Lul. Was? Map ist gleich oder was? Ich wollte grad sagen, Alter, hat da irgendjemand Bomben dabei? Alter, was? The bomb has been planted. Tatsächlich. Bomb has been planted. In 15 Sekunden haben wir gewonnen. Wir haben eh nicht gekämpft, das passt eh, das ist durch das Thema. Jetzt können wir eine frische Map anfangen, das passt. Easy clap. Zerrissen, zerrissen, ich hab nix zerrissen. Ich war auch dabei. Trompetenauer. Schauen wir mal, Stats. Ich hab neun Kills und neun Tode. Ich geb am Hans, ich geb, ja, nicht, dass ihr, Mike, geb ich. Nicht, dass ihr meint, da, der schießt irgendwo ins Leere. Neun Kills, neun Tode. Aber ich hab einen Teamkill. Er zählt doppelt. Der Teamkill zählt natürlich doppelt. Ja gut, das tun wir nicht so minutenlang. Schauen wir uns Punktevergabe an. Das ist gut. Punktevergabe, ja. Und wenn ich auf die Uhr schaue, dann kommt mir ein bissel Kotze auf. Es ist 20 vor 9. Und mein Hund eskaliert. Gnede! Aha. Gnede! Hört ihr im Discord meinen Hund bellen? Ja. Ja, ich hab ihn grad gehört. Aber sehr, sehr, sehr leise. Hallo, Gnedel. Hey! Schluss, aus, pfui! Gnedel! Ich weiß net. Bist du vorher schon so? Oh, toll! Der Streamer-Modus ist aktiviert und man sieht trotzdem meinen Servernamen. Ja, ganz toll. Spitzenklasse. Hat funktioniert. Warum ist denn der scheiß Streamer-Modus wieder aus, wenn ich das Spiel nei start? Ach komm. Geil! Oh, ey. Pro Gaming. Zweimal sind wir Pro Gamer. Dingens. Ja. So, mir eigentlich. Let's go. Welcher Rasse ist mein Hund, fragt mich jemand. Alle. Das ist ein rumänischer Straßenhund. Ja. Welche Rasse ist der Hund? Ja. Ja. Wir werden sofort das Team wechseln. Wir gehen zu die Amerikaner, bitte, danke. Yes. Let's go. So schad um das MG. Charlie Company! Charlie? Ja. Let's go. Bist du Charlie? Ja, so, ja. Ja, wer Charlie? Ist denn der Dracula? Wer ist denn das? Keiner von uns. Keiner von uns. Okay. Dracula ist keiner von uns. Raus damit. Jetzt seh ich, raus damit. Ich tu jetzt einfach mal und sortier dann im Nachhinein aus, weil ich seh's nicht. Ich mach jetzt mal Panzerabwehr, ist das recht? Ja, Spawn ganz unten. Dann mach ich. Ist da ein Laster oder was ganz unten? Ja, Amis sind voll. Wir spawnen mal. Wieso ist der Dracula jetzt da herin? Wir müssen es aber weiter probieren, weiter probieren, weiter probieren. Ja, ich probier schon. Wir spawnen mal ganz rechts unten und steigen mal in den Laster vom Stahlkern-Sepp ein. Hupp mal, hupp mal ein Konzert für die Leute. Dracula 28 irgendwas. Nein, du darfst nicht einer. Sag gefälligst dein Gnädel her. Ich tät ja, aber sie kommt nicht. Der Gnädel kommt nicht. Kann jetzt endlich mal unser Offizier einsteigen? Das war ja, der Rest war ja fast wurscht, weil die können ja VIP im Haus. VIP. Moment, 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 ich bin auch da, ich bin auch da, ich bin auch da. Wenn er nicht ausschaut, als hätte er einen Geist gesehen, muss ich sagen. Ja, ich warte auf, dass die Amerikaner ein bisschen Wo ist da wieder? Du möchtest doch nur wieder MG2. Kili Let's Plays, mehr als wieder Entwickler. Auf geht's! So, wir fahren jetzt an die Front. Du, wir haben auch jetzt wieder Panzerfaust dabei, Lucky. Nur so. Ich bin Panzerfaust. So, wo fahren wir hin? Wir müssen nach Norden, gell? Oh, ich tät ja tatsächlich zentral, city-mäßig. Möchtest mitten in die Stadt, oder was? Da ist ein blauer Blutmarker, ne? Mittliner Ring um die Uhrzeit, oder was? Mittliner Ring um die Uhrzeit? Ja, das geht, Alter. Geht. Ich denk, das passt schon. Aber da weiß ich jetzt auch nicht so hundertprozentig, wie du da reinfährst. Wir haben meilenweit davon entfernt, gell? Ich kann rechts auch viel fahren. Ich tät mich irgendwo da einbunkern, auf der linken Seite von der Straße, nicht ganz in der Mitte drin, weil da kommen wir bloß wieder nie wieder raus. Alter, der lenkt da ohne Servo, ich schwör's dir. Das ist das Letzte, der Typ. Nein, du kannst Schmalz nicht. Kannst du geschleudert und trotzdem kein Schmalz. Anfrage ist raus. Aul. Wolfrick Sepp, merci dir! Dann knet einen Knädel, damit er sich wohlfühlt. Kann ich nicht. Der hat grad wieder ein bisschen, der bellt gern. Ja. Der Knädel ist so eine kleine Kläffthöhle. Weißt schon? Ab und zu flippt er aus. Aber sie ist sonst super lieb. Der Chris G fragt, was ist das Ziel von dem Game? So, das erklär ich jetzt noch einmal und dann nimmer. Ähnlich wie in Battlefield. Da gibt's Punkte auf der Map. Das sind quasi in fünf, quasi, wo ist der Quasi-Counter? Weiß ich nicht. Das sind fünf so Punkte, die eingenommen werden müssen, und wer als erster alle fünf hat, hat gewonnen. Oder wer bei Zeitablauf mehr hat, der hat gewonnen. Aber es ist halt nicht so wie in Call of Duty, einrennen und du laufst mit 400 km/h und alle schießen mit unendlich Munition und bla, sondern es ist ja ganz gepflegt, ein Schuss und du bist tot. Ohne Teamplay geht gar nix und die Kernmechanik ist so das Setzen von deinem OP, Outpost, wo deine Mates in deinem Squad wieder spawnen können, und von Garnisonen, wo das ganze Team spawnen kann, aufzubauen. Ja, es gibt da keine Spawnpunkte, nur am Start. Der Rest wird von Spielern platziert. Das ist so der, ja, weißt du eh. So. So. Wie schauen wir aus? Du schaust beschissen aus wie immer. Du sitzt in deinem Bunker. Ich sitz in meinem Bunker, ja, das stimmt. Da geht's mir aber auch gut. Ich hock in meinem Bunker. Ist ja warm daheim. Ja, hallo. Lenk halt du mal mit den Saugrohren. Nur schlecht rüber. Ah, ja, also, ja. Die Lenkung mit dem Teil ist aber auch unter alle Kanone. Kommst du jetzt eh nicht um die Kurve, oder? Ja. Oh, ja, Lasterführerschein. Das schafft er. Ey, ja. Handbremse, Handbremse. Lasterführerschein. Auf alle Fälle schlechte Uber-Bewertung ist raus. Ja. Alle aussteigen, aus. Absetzen. Absetzen? Ah, okay, absetzen. So, wohin, Richtung Move Marker oder was? Ich hau jetzt erst einmal irgendwo ein Dings rein. Ein OP. Ja, sehr schön. Ich muss jetzt erst einmal schleudern. So. Sitzen wir uns jetzt mal alle in den Stau. Haben wir alle da? Haben wir alle sechs da? Wo ist der einer? Gleich, gleich, gleich. Ja, ich komm schon. Lucky, was ist mit Lucky wieder der wichtigste Mann? Ist das unser? Ja. Nein, der Dampfi hat den. Dampf-MG. Das ist der Dampfi, der MG, Mann. Dampf-MG. Wir haben einen Dampf-MG. Das MG dampft. Wir haben einen Dampf-MG. Ja. Auf alle Fälle hab ich in der Stadt da herin 40 FPS. Das macht richtig Spaß da. Ja. Gehen wir mal weiter außen. Wir gehen mal Richtung da her. Oh, nehmen die da oben schon ein? Die nehmen da oben das Hospiz schon ein. Ja, dann moven wir straight nach Westen durch die Stadt durch. Straight einfach durch. Und machen wir mal da einen Move Marker auf den Ping. Bittschön. Hallo, gehst du wohl da durch? Nice. Und in dem Häuserbunker bunkern wir uns ein und greifen von Süden aus an. Mein Gott, ist er ein Diesel? Was hat der geschossen? Weiß ich nicht. Alter, das ist deutscher Kohl. Der Dampfexpress ist jetzt der MG-Express, laut Chat übrigens. Ja. Ah ja, perfekt. Ich nehme mich dann noch im Discord um. Der MG-Express. Ja, Dampfexpress ist das. Das ist ja quasi der Stahlkern-Express. Das sind 60 Teamkills pro Minute, was ich schieße. Ich schaff das MG nicht. Egal, was du willst. 60 TKS, Alter. Muss ich mir dann die Rollschuh wieder anziehen, wenn wir einen Stahlkern-Express machen? Ah, das war der Starlight Express, nicht Stahl. Ja, alles klar. Ja, ja. So. Sehr verdammt, Frames auch langsam wieder besser werden. Ja, haben wir nimmer so weit. Haben wir nimmer so weit. Ich pinge mal zur Sicherheit, damit nichts passiert. Nein, man kann auf 300 Meter voraus. Voll eingefahren. Voll eingefahren haben wir. Hospiz haben wir eingenommen. Sehr schön. Haben wir wieder irgendwo Vorräte herunter? Ich hätt 50 dabei. Kann man da drüber springen? Ich werd's Das können wir erst machen, wenn wir eine Frontlinie gefunden haben. Kann man springen? Such dir mal eine. Ja, jetzt glaub ich, darf man langsam auch ein wenig langsamer werden. Ja, ich setz jetzt da mal nochmal das OP nachher. Ja, am besten da in Sicht irgendwo. Wir haben da rechts von uns irgendwo. Ja, ja, wir müssen uns auch langsam ein bisschen rechts halten. Ja, die überrennen uns sonst. Ja, die unseren, die haben ja kein Schmalz. So mag ich das, schön der Squad beieinander da jetzt langsam schauen, weil da sitzt mit Sicherheit wieder irgendein einzelner Wichser, der irgendwann von uns umbringt. Haben wir einen Sani? Ja. Ja, nice. Ja, haben wir. Ja. Genau für solche Sachen ist das. Okay. Wenn sie uns jetzt wieder einen rausschießen. Und weiter. Haben wir gleich da, wir haben gleich da. Frag mal einen Commander, ob wir da hier vorne, wir haben keinen. Ach, wir haben keinen Commander. Ja. Weil wir so stark sind, wir brauchen sowas nicht. Warte mal, ich bin mir nicht sicher, ob der schwarze Pixel da oben. Da läuft einer, da läuft einer. Infanterie in der Baumreihe oben auf Ping. Warte, ich geh zum Zaun, Vieri, und halt rein. Einer ist down da oben. Der liegt am Baum. Ja, geht's weiter Vierer, geht's weiter Vierer an die Mauer, geht's weiter Vierer an die Mauer in Deckung, nicht Open Field aufballern. Jawohl. Mit der MG Express, ich will den Dakar. Feuer Überlegenheit. Schönes Ding, am Horizont laufen noch ein paar. Am Haus, am Haus irgendwo. Ich hab ihn nicht gesehen. Ich hab bloß Glaubt's an Dampflauf, glaubt's an Dampflauf. Fuck, ich bin hier. Ah, das wird nix, das wird nix. Deckung. Ein bisschen zurückfahren, ja, ja, der ist links, links neben dem Haus. Ich seh keinen, ich leb noch. Links neben dem Haus. Wir haben die Frontlinie gefunden. Wir haben die Frontlinie gefunden. Ich drop beim OP meine Supplies. Haben wir einen OP? Ja, ja. Ich verpiss mich mal von da. Ich leb noch. Ja. Also ich geh vom OP vielleicht 50 Meter weg und drop meine Supplies dann. Ja. Wir haben den Krieg übrigens gewonnen. Gabba Gandalf ist Ja, da ist er. Alles klar. An dem Haus ist er dort. Einer down. Oh Mann. Ja, fuck. Ist der bei der Luke da? Komm mal, ja, da, Haus rein. Da kannst mich holen können. Müsste gehen, wenn's du rechts am Zaun dort warst. Ja, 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 ich bin schon. Die haben direkt auf der anderen Seite vom Zaun, die haben schon close da. Einen hab ich erwischt, der Rest sitzt dahinter in der Ruine. Ja, ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn. Ja. Da wird sich irgendwann den ersten Stock geben, wo ich hinkomme. Wo ist denn unser. Jawohl. Wir kriegen mal Unterstützung vom King Squad übrigens. Bitteschön. Merci dir. Ich heil mich selber. Nein, doch nicht. Heil dich. Da rennt noch einer, der ist tot. Noch einer an der Mauer unten. Granaten in die Richtung, jeder, der Granaten hat. Einfach mehr Granaten in die Richtung ballern. Ich bin leider von da nicht früh. Von rechts. Oh, lol. Ich bin hinter der Mauer verreckt. Zwei Leute hab ich geholt da. Kruzifix, ich sieh da net hin vom Scheißfinster. Ja, ich hab auch einen geholt. Ich mach einen Supplier frei, ich mach einen Supplier frei. Oh ja, bitte einer, so, wir brauchen da gar nicht, ja. Ja, genau, Lucky wollte grad sagen, die haben da hinten einen, die haben da hinten einen. Ja, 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 ja. Oh, scheiße, scheiße. Links. Da, wo ich gestorben bin, links an dem. Ja, da haben aber andere, Lucky, du schaust weiterhin in die Richtung, das passt. Das sind mehrere. Oh, wie gesagt, die haben da hinten hundertprozentig einen OP, weil ich sieh's vorn. OP ist raus. Der OP ist aus. Ja, ich muss weiter runter. Dringend jemand Supply wechseln. Nimmt jemand neue Supplier einer? Ja, kann ich, kann ich, kann ich, kann ich. Hab schon, hab schon, hab schon. Hab schon. Fix, wo setzt man die hier, die gar nicht? Ah, scheiße, jetzt bin ich aus Versehen aus dem Ding rausgegangen. Aus dem Squad. Ja, ist mir vorher auch schon passiert. Was für Squad haben wir? Wo hinschmeißen? Wo hinschmeißen? Charlie. Charlie. Ich schmeiß neben die anderen 50, ja? Ja, genau, passt. Merci. Let's go. Infanterie. Auf Ping. Ja. Einfach die Linie halten. Einfach erstmal die Linie halten, bis wir wieder eine Garnison bauen können. Scheiße, warum? Die queren die Straße da vorn? Ja, die haben da hinter der Buschreihe. Vom Auto überfahren worden. Hinter der Buschreihe auf jeden Fall. Das war unser eigener. Einer ist down. So, wir haben eine andere Garnison auch dran, wo ist denn, ach Gott, die haben wir gar nicht nachgezogen. Ja, aber ja, die haben immer noch close hinter der Buschreihe, hinter der Buschreihe. Ja, hinterm Flieger und hinter der Buschreihe. Die smoken, ich smoke, ich smoke einen Flieger. Granaten in die Richtung vom Ping. Was, da draußen? Einfach rüber da. Einfach Granaten reinrotzen. Falls mein MG, wo ist denn das MG? Ich bin grad gestorben. Passt, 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 passt schon, passt schon, passt schon. So, Mike, ich bin bei dir da. Wir können ja, achso, ja. Das ist unser LKW, ach du Scheiße. Die haben immer noch da hinten. Ich geh mal Richtung Flieger, weil da fliegen sie grad alle. Da war eine tolle Stelle fürs MG. Ich geh mit dem Stahlkern Sepp mit. Ich bin von rechts, die kommen hinter uns schon einer, Lucky. Hinter uns irgendwo an die Häuser. Kommen die. Ja, die kommen aber, die stehen vor mir schon am Zaun, gell? Die haben direkt am Flieger. Direkt am Flieger. Scheiße. Ja, die smoken da alles voll. Ich seh gar nichts mehr. Wer Granaten hat, bitte einfach zum Flieger werfen. Hab ich schon, hab ich schon. Da wirfst nix Verkehrts. Zwei Leute down. Mehrere, da haben mehrere, da haben mehrere, da haben mehrere. Direkt an der Wand hier vorne. Ich muss mich heilen. Ich darf vielleicht gar nicht pushen, sondern einfach mal halten. Die rennen uns dann schön rein. Ja, hat mich schon. Ah, fuck. Ich schau, dass ich zum Birger irgendwie komme und da mein MG aufbaue. Wer Granaten hat, Richtung Ping in die Smoke. Da muss irgendwo ein OP sein, von denen ich holen kann. Ja. Ich wirf. Und da hinten an der Mauer ebenfalls. Hab ich grad zwei Leute erschossen. Ich muss mich heilen. Oh, die Scheiße. Überlegenheit. Das war Granaten, die hab ich Ich mach Support frei, ich mach Support frei. Bitte, bitte pingen, weil ich sieh nämlich genau gar nichts, ich lieg im Gras. Da, auf der Mauer. Support ist wieder frei. Alter, ich hab keine Muni mehr. Ist down an der Mauer. Wie hast denn das überlebt? Ich hab doch gesehen, wie die Kugel durchs Gesicht gegangen ist. Weiß ich nicht, wie ich das überlebt hab. Ich brauch einen Sani. Ja, komm schon. Ich brauch einen Sani, sonst verliert der Lucky. Bin schon am Weg. Lucky! Ich kann dich auch noch mit. Oh. Das sieht richtig scheiße aus. Ja, ich bin voller Blut überall. Merci dir. Weiter, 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 weiter. Richtung Dampfler. Da ist Supplier drin. Weiter links von mir, oh, weiter links von mir. Da vorn. Ah, scheiße. Ah. Vorn an der Baumreihe. Ja, die kommen da übers offene Feld drüber. Das kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Eins nach dem anderen. Eins nach dem anderen. Ja, der Respawn, der Respawn ist kurz. Wir pushen mal weiter über die Richtung, über die wir gingen. Da oben am Eck, wo der Dampfler und ich grad gestorben sind, wo der Lucky und der Holzbitzhans sind. Ich zeig's OP nach. Ah, du musst noch gar nicht, das fällt noch gar nicht so weit weg, das steht perfekt da. Oh, zu spät. Wo ist das jetzt hingestellt? Direkt bei uns. Das wird gefährlich, ja, ja, kann gefährlich werden. Aber wir haben auch Garni im Hinter. Brauchen wir Garni in der Seite. Ja, kommt einmal einer mit mir weiter nach links. On the right side. Den Zaun crossen, irgendwer. Ja, also zwei Leute am besten. Gegenüber, genau gegenüber im Gebälk. Und genau da gehen wir jetzt raus. Dampfler, dein MG möcht ich an derer Baumreihe, wo der Ping ist. Ja. Wer ist bei uns dabei? Der Hans und Noch irgendjemand, das gelangt, das is ein Fremder, das is wurscht. Nein, ich bin auch dahinter. So, Schädel obi und versuchen, dass wir umkommen. Probieren wir's einfach einmal, vielleicht schaffen wir's. Und wenn wir denen da ins Kreuz einfallen, dann soll ich gefickt. Eingesmoked worden. Lucky und Hans, Lucky und Hans, Granaten raus. Ich hab nur Rauch. Die schießen schon, weiterlaufen, weiterlaufen, nicht. Weiter, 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 obwohl, der Lucky, komm, ich aufgegangen, gell? Nice one. Ich heil mich selber. Passt. Ah, im Kriechmodus. Ihr seid alle drüben, oder? Wer Granaten? Ja, fast, ja. Wer Granaten direkt auf der anderen Seite durch. Bürger, du liegst da ganz gefährlich, du liegst direkt in der Schusslinie von der Öffnung. Passt schon, passt schon, passt schon. Da is eine kleine Ridge, da sieht mich keiner nochmal. Und in der Starren sieht mich auch keiner. So. MG, wer ist MG? Move, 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 move. Ich bin weggesmoked. Die schießen auf uns, die haben uns gesehen. Andere Seiten, durch, durch, durch. Beim Flieger unten. Ah, da unten. Tank auf Ping, Tank auf Ping, nicht schießen, nicht schießen. Dass uns der ja nicht sieht da. Tank auf Ping. Machen wir einen Tankmarker. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. TK. Na, halt, never mind. Ich hab jemanden ge-TK't. Is doch Gegner. Ich glaub, ich hör einen Gegner. Wo ist der scheiß Tank? Wie weit ist der weg? Der ist unten bei der Mauer. Ich markier ihn nochmal, wenn ich ihn seh. Outpost ist weg. Da, ich hab doch gewusst, dass da ein scheiß Gegner in Starren sitzt. Weiß ich, OP ist weg. Ich schau, dass ich einen neuen setz. Dauert aber wahrscheinlich so eine Minute. Ja, ja, nicht sterben. Oder haben wir mehr Gani mittlerweile da? Ah, scheiße. Dahinter, Gani ist in der Nähe. Ja. Aber ich zeig trotzdem mal Dings nach. Ja, müssen wir hinten an der Gani spawnen, hilft nicht. Na, der OP. Ein OP pflanzen wir wieder genau da, ja, da wo die zwei Vorräte stehen. Da pflanzt man wieder hin, der war echt super. Der Fotzengrobi Hanni. Immer noch die 100. Ja, und genau das jetzt, das ist jetzt für alle, die vielleicht immer noch nicht so ganz mitkommen, was zur Hölle passiert da. Ich meine, natürlich schießen, schießen, schießen. Wir versuchen mal da oben den Punkt einzunehmen. Den da herum. Rut Duharas, keine Ahnung, wie die Scheiße heißen möchte. Und jetzt müssen wir wieder da hinten spawnen bei der Garnison auf dem grünen Punkt. Und unser Offizier, in unserem Fall der Hans, der kann selber so einen Spawnpunkt setzen. Den kann der Gegner aber kaputt machen, indem dass er einfach drüber läuft. Und das ist so das Spielchen zwischen Vorrücker, Linie halten und so weiter. Und das ist die Krux des Spiels, das macht so viel aus. Und das in der Gruppe zum Spielen ist der absolute Hammer. Ich kann nicht auf den Chat nicht so aufpassen, es tut mir, aber der Chat ist auch ziemlich ruhig. Ist überhaupt noch irgendjemand da? Hallo? Hallo, Chat, wo? Chat, wo? Na, feindliches MG da hinten. Ja, aber wo soll ich mich hinlegen? Hammer. Hä? Oh, der Stahlkern Sepp ist der einzige Verlorene in der Dingsketten, in der Baumketten drin, oder? Wieder nach vorne, ja. Ja, wir kommen schon. Hat sich der Plan grad geändert irgendwie? Ich hab grad nichts gehört. Ja, ich hätt einfach gesagt, eher mal Linie halten, ne? Ja, ja. Also gar nicht wirklich weiter vorwärts gehen, sondern einfach mal halten. Wir haben da so geile Mauern, wir haben da so geile Mauern, Zäune, wo wir Deckung haben. Bei mir ruckelt's grad wie Sau. Gleich, ja, bei mir, bei mir, bei mir. Ja, wir haben Server-Lag ohne Ende. Ja, brutal, brutal. Ich hab grad drei Anläufe gebraucht, dass ich über die Mauer drüber komme. Nice. Ja, bei mir ruckelt's, bei mir beamt's voll umeinander. Ja, das hab ich schon öfter gehabt. Das dauert mal eine Minute. Ich eigentlich nicht so massiv, muss ich sagen. Na, also so wie jetzt grad auch nicht. Ich kann gar nichts machen, Alter. Haben wir dort Leute schon ein wenig zurückgetrieben oder wo sind alle? Da läuft einer. Da läuft einer, hilft mir nicht weiter. Oh, gepingt eigentlich, aber hab ich nicht gesehen. Ja. Oh, der Stahlkern Sepp ist zusammengefallen. Bin überrennt worden auf dem Weg zur Straße. So, jetzt geht's wieder, oder? Ja. Ja, jetzt grad, was du sagst, ja. Ich geh mit dem MG wieder ins Haus rein. Ja, unten an der Mauer wie vorher. Rutz, geh doch weg! Lass mich doch da durch, danke. Was? So. Nicht du, alles gut. Da is ein gegnerisches MG da unten am Haus irgendwo, oder? Ja, aber ich sieh's leider nicht, weil wir da keine Fenster ostseitig haben. Scheiße. Was? Was hab ich noch aber gemeint, wenn ich da oben stehen bleib? Ja, Auto ist wieder raus. Ah, scheiße. Der ist wieder. Lucky, möchtest du MG spielen? Können wir dann gleich machen, ja. Ich fühl mich mit dem Ding irgendwie nicht wohl. Auf Dauer. Ich jetzt auch nicht mehr. Tausch mal, wenn's das. Was ein bisschen anstrengend ist, ist, ich hab wirklich krasse Frame Drops, wenn der Stream auch noch läuft. Also ich hab so schon nicht so gute Frames in dem Spiel. Direkt am OP. Hans, ja, unser OP ist weg. Ja, der ist weg. Der ist direkt unter uns weggegangen. Was kommt denn der da hin? Lucky, du kannst. Ja, ich, passt. Fuß. Mach. Mit der Fußmarsch, ich schätze. Ja, warte, ich mach's einfach, ich setz einen neuen, ne? Ja, zeig jetzt. Wir müssen uns doch da irgendwo eigentlich viel besser einbunkern können, wenn wir mir in der Stadt herimsitzen. Das gibt's ja nicht. Ah, ich hab ihn gefunden. Scheiße, der ist auch wieder am OP. Geh, leck mich doch am Arsch. Wo geht er? Na. Ich bin in dem Moment noch gespawnt. Ja, Scheiße. Ja. Er war halt da, ne? Ja, mei. Garni ist er gleich und weg. Ja, Garnison ist auch nicht recht weit weg. Schauen wir mal, dass wir uns wieder ein bisschen sammeln, damit wir alle auf einem Haufen sind und nicht alle einzeln. Oh, also wenn ich mir da das Ding so anschaue, den, sag's mal. Ich hab nicht einmal einen gesehen. Na, da unten, wo die ganzen Infanteriepings sind, da ist ja richtig viel Gegner. Die haben da eine üble Frontlinie da unten. Wo ist er? Da, wo der Dings, der J-Squad gerade unterwegs ist. Im Prinzip, wir müssten jetzt eigentlich vorwärts gehen. Und dann schauen, dass wir auf Route Haras eineflanken. Aber wir müssen trotzdem da vorne erst mal an die Leute vorbei. Also, ja, eben. Das Problem, ja. Machen wir da vorne auch gar nicht drin. Wir haben ja einen Rafterman als Kommandanten. Fahr da mal Supplies irgendwo da vorne an. Ah, da liegen welche, da liegen welche, da müssen wir hin. Da können wir keine bauen, das ist zu nah an der Garnison. Nee, die Garni ist zu nah dran, ja. Ah, da vorne, wo die Supplies haben, auf Ping. Bumm. 400 Meter, 400 Meter. Ja, da müssen wir trotzdem an die Leute vor uns vorbei, wo wir schon seit ungefähr 10 Minuten drauf schießen. Ja. Gehen wir noch vorbei. Das bleibt nicht aus. Ja, bleiben wir mal alle ein bisschen zusammen. Hans, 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 Hans. Ja, ja, zweiter. Die Raketen sind deutsche Supplies, gell? Jawohl. Ja. Du hast mich in der Bresel. Zur Erklärung, der Abwurf, der da kommt, das macht der Kommandant. Das ist ein einzelner Spieler, der über die ganze Map schauen kann und der die Squads kommandiert. Also du hast da einen Voice-Chat, den hör ich nicht, weil ich bloß Squad-Mitglied bin. Und der kommandiert umeinander, ja, Charlie Squad geht da hin, Easy Squad geht da hin und so weiter und so fort. Und in der Regel halten sich da die Leute auch dran. Aber wer das halt nicht tut, verliert die Spiele. So einfach ist das. Hä? Da bin doch ich grad. Und diese Supplies wirft der Kommandant ab. Und aus den Supplies kannst du Garnisonen bauen, wo dann die Leute spawnen können. Uff, da haben sie schon. Ping ignorieren war Versehen. Lucky, was ist der Plan? Ich hab keinen Plan. Du hast den Plan. Ich hab keinen Plan. Dann folgen Sie mir unauffällig. Da vorne an die Mauer, wo ist der Rest? Wo ist denn der ganze Rest? Wo sind denn alle? Hinter uns. Ja, okay. Ich bin jetzt grad in dem Innenhof mit dem Brunnen. Alles gut. Haben wir mir einen Outpost gesetzt? Keiner. Ja. Obacht, ja, genau. Ja, jetzt bist du mir einfach in den Schuss gelaufen, Entschuldigung. Ah, sorry. Ich hab's gesehen. Fuck, Entschuldigung. Haben wir einen Sani? Ja, aber den kann ich nicht mehr helfen. Einen Headshot geben uns. Es tut mir leid, du hast dich so dermaßen schnell gedreht. Ja, nein, sorry. Das MG liegt immer noch da vorne irgendwo, oder? Ja, da ist einer hin. Im Flieger drin, kann das sein? Ja, ja, da sind schon die ganze Zeit am Flieger drin und rundrum. Granaten auf den Flieger, vielleicht gehen Granaten durch den Flieger durch. Gas. Schmeiß sie, schmeiß sie. Sehr schön. Ja, genau, das wollte ich sehen. Ganz furchtbar viel Peng Peng. Sehr schön. Von rechts an der Mauer entlang, glaube ich. Ja, ja. Ja, wir stehen da auch ein bisschen zu eng, ein bisschen verteilen. Wir blocken uns da gegenseitig. Kann nicht reinkommen. Nein, nein, du, jetzt nicht geglaubt, dass ich da hinlauf. Hätte ich eigentlich schon erwartet, ne? Na. Weißt du, was wir jetzt einmal dun? Kommt einmal auf meine Seitennummer, kommt einmal auf meine Seitennummer, wir crossen da jetzt um. Der scheiß Stadtkampf da, der geht mir dermaßen auf den Sack, dass es bloß noch schön wird. Außer, außer, crossen, crossen, crossen. Und auf die andere Seite nochmal. Da geht es rechts. Alter, das ist ja nördlich. Infanterie auf Pink. Pink, auf Pink. Ja, auf Pink. Wenn ma noch Granaten haben, viere in die komische Schupfe rein. Oh, da steht das MG. Wo steht das MG? In dem Schupfen drin direkt. Ja, dann Granaten und alles, was ma da haben, rein damit. Hab ich, hab ich. Warten ma auf den Rest, bis er zurückkommt. Der seht uns da net. Der seht uns da net. Einfach da bleiben. Einfach da bleiben und warten, wenn was kommt. Und Start halten in die Stauern links drin. Weil euch die Leute net sehen. Rechts, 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 rechts. Infanterie auf Ping, Ping, Ping. Einer down, auf Ping. Ping, Innenhof, Innenhof. Beide down, beide down. An dem Gastank. Noch einer, noch einer, noch einer. Innenhof ist tot. Innenhof ist tot. Innenhof. Dann warten ma auf die anderen zwei. Mir brauchen, wenn der Rest wieder da ist, schauen ma, da sind noch net alle tot. Neben mir. Hab noch einen erwischt. Jawohl, das Ding hat schön zerrissen, das war gut. Viere an die Mauer, viere an die Mauer und einigermaßen in einer Linie aufstellen. Net gegenseitig blocken. Links ist, ja. Was ist denn da von links? Links von uns, ja. Links von uns, links von uns. Ich muss mich heilen. Der liegt da irgendwo. Direkt an die Mauer, direkt an die Mauer, dass uns der Sunny wieder aufklauben kann. Oh, schießt immer noch MG. Ah, der Grulf rennt um. Oh. MP oder sowas. Die müssen da direkt gegenüber. Ah, da liegt er! Alter, der liegt da direkt vor mir im Gras, der Wichser. Das mein ich mit, wenn du net riechst, siehst du net einmal die graue Nazi-Teufel. Sagst du, dann können wir die Nazi-Teufel auch nicht mehr. So. Wir schauen mal aus, haben wir mir komplett? Nein. Charlie geht Richtung Supplies vor und setzt dann gar nicht. Ja, wir gehen mal langsam vor, net sprinten und angelegt viere. Infanterie war vor mir, ist aber tot. Hat irgendjemand Muni dabei? Der Decker hat doch oder so, oder? Vorsicht in dem Haus drin. Gewehrschütze. Ist irgendeiner Gewehrschütze? Nein. Ich bin Gewehrschütze. Ja, dann hast du Muni dabei, oder? Ja. Zu mir, komm zu mir her, ich platzier's da. Ja, geil. Auf Ping. Sau geil. MG, du kannst da nochmal auffüllen. Safety first. Ja, passt. Haben wir noch OP nachgezogen? Noch nicht. Dann tun wir das jetzt. Fuck. Jetzt hat er mich. Ich dät gern da drin in den Kram rein. Der liegt da direkt vorn, da, so wie. Ob das halt eine gute Idee ist, ist die Frage da drin. Ja, da hinter die Bäume, ja. Nein, im Haus. Ja, wir clearen das Haus. Okay. Sunny, Sunny, wenn du da ums Eck kommen gehst, direkt geradeaus. Achtung, da haben noch mehr, da haben noch mehr. Ah, außen. Mehrere im Haus. Einer down. Einer hab ich. Oben erster Stock down auch. Da, kaputt Haus. Ich smoke euch. Der ist von Richtung Ping gekommen. Wir moven mal. Ja, da haben aber auch, da haben Leute von uns. Ich hol euch, ich hol euch. Ich heal mich selber. Mach einfach weiter. Ja. Ja, ich heal mich nicht selber. Ich komm das Haus komplett gecleart. Haben wir das Haus komplett gecleart? Nee, ich nehm mich nicht, ich würde mich grad zum Leichenhochbringen. Das Zerstörte ist jetzt irgendwie, da sind alle hier, ja. Ich glaub, dass alle hier sind, ja. Ja, da oben läuft der Erik umeinander, also wird's clear sein, hoff ich mal. Ja. Wir bewegen uns Richtung Ping. Ja, rechts davor, rechts vor dem zerstörten Haus, direkt hinterm Busch. Richtung Ping, aufstellen. Da läuft auf alle Fälle noch Infanterie umeinander und ich geh davon aus, dass da noch ein Gegner-OP ist. Den deren wir weg. Das klingt nach einer vernünftigen Idee. Infanterie hier, hier, direkt close. Ja, immer sauber pingen. Haben wir das Sunny in der Nacht? Warte, Achtung, Granat! Haben wir Sunny in der Nacht? Ja, ist okay. Zurück einmal, da haben sie Supplies irgendwo. Fuck, ich brauch Heilung. Bist du? Nein, ich komm mich selber heilen, passt schon, passt schon. Gut. Die haben hinter dem Gebäude. Ja, dann. Hans, ich hab da irgendwo 100 Supplies links sehen. Da kannst du ja gar nicht. Da drin im Haus. Wir haben vorbei. Du hast recht, du hast absolut recht, ja. Ja, der ist oben, glaub ich. Die einen, glaub ich, hab ich erwischt. Na, oben am Fenster. Ich bin hinterm Haus, da ist kein OP. Wenn wir einen Raketenwerfer haben, oben ins Hausdach rein. Oben in die Ruine ins Hausdach reinrotzen. Und wenn wir Granaten haben, genauso. Ich setz da hinten mal eine Garni hin. Ja. Da ist eine Gegnergarnison. Ich bau die Garnison ab. Jawohl, und ich bau unsere hin. Jawohl, der Helm ist runtergefallen. Gegnergarnison ist abgebaut. Der Helm durchs Fenster geht. So geil, ne? Also das muss ich ehrlich sagen, Respekt an diese Gamer, Alter. Das haben sie echt geil gemacht. Da war wieder. Freunde der Sonne, mir hammer uns grad aufgeführt wie die absoluten Irren da. Mir hammer das größte Problem, ich hab Gut, Tank auf Ping, Tank auf Ping. Ja, ich relativ weit weg. Spawnen, aber ich kann nirgendswo. Ja. Ich kann nirgendswo spawnen jetzt. Speeds verloren. Alle Garnis sind weg. Was? Nein. Jetzt hammer mir da oben so. Ich weiß ja nicht, was die da treiben den ganzen Tag da oben, ne? So, Folgendes is jetzt passiert. Mir kämpfen da Runden um fucking Leben und Tod und kämpfen uns durch und hammer's geschafft. Jetzt hat der Gegner das Hospiz da herum eingenommen, den Punkt. Jetzt wird die ganze Linie rot und alle Garnisonen und alle unsere Spawnpunkte sind weg. Anscheinend, es lässt mich vergessen. So, Planänderung. Ja. Mir greifen das Hospiz aus dem Süden an. Halt! Ja, ich geh von der Garnison aus. Wieder geholt. Ja, ja. Mach mal bitte einen Move-Marker auf den Ping, bitte. Ich tät da warten. Ich tät da warten, bis sie's haben, dann da Garni setzen und dann attacken. Okay, mir hammer grad wieder am Einnehmen, gell? Eben, genau. Ja, gut, dann. Soll ich noch warten da mit dem Spawner? Dann warte ich noch. Stell das OP bei uns da auf. Stellt bei uns da das OP auf und mir bunkern uns da ein, falls die da nochmal herkommen. Also, ich kann da Supplies erledigen, dann kann jemand da einen Tank auf Ping, Tank auf Ping, kommt in der Straße entlang, der, wenn uns sieht, hammer gefickt. Aber volle Kanone. Verpisst euch in die Häuser ein, nicht schießen, nix da. Der soll einfach an uns vorbeifahren. Jetzt eine Mine, das war schön. Ich hör ihn schon. Ah, kommt schon. Nicht schießen, nix da. Einfach, dass der uns da nicht ewig wieder aufhält. Und auch nicht, ja, man kann schon ausschauen, aber ja, nicht schießen. Vor allem die AT nicht. Ja, die AT wart drauf, ob's spawnen soll oder nicht. Ach so. Der fährt aber wieder. Da hinten, da hinten ist er. Hans, wir brauchen einen OP da. Da kann ich nicht platzieren, solange das Hospiz noch nicht weg Ach so. Ist. Ja, die nehmen aber mit 3000 Leuten jetzt ja, ja, also. Normalerweise soll's gleich passen. Deswegen spawn ich ja jetzt noch nicht, weil's ein Schmarrn ist. Ja, dann warten wir. Warten wir. Ja, ich wollte nicht warten lassen, weißt du schon. Ich hab auf den Tank. Ich hab nicht auf den Tank geschossen, sondern ich hab auf den Kasperlkopf da im Feld geschossen, der wo da gespawnt ist. Da hinten auf Ping, da ist einer grad vom Himmel gefallen und den hab ich einfach direkt erschossen. Dann ist der aus dem Tank rausgefallen oder ist der mitten im Feld? Weiß ich nicht. Kann ich schwer sagen. Hospiz gehört uns, wieder OP aufstellen. Ja, ja, bin schon unterwegs. Hinten ist aber, glaub ich, noch was. Nochmal, um die Verständlichkeit zu vervollständigen. Jetzt gehört uns das Hospiz wieder. Jetzt ist der ganze Landstreifen blau. Und jetzt darf man im ersten gegnerischen Streifen, darf man wieder Spawnpunkte setzen. Verstehst? Im zweiten dahinter darfst nicht. So, das wollte ich grad noch schnell loswerden. Du, dein Hax ist aber gefallen. So, AT ist da. Passt, den Panzer lassen wir fahren, weil uns der bloß wieder ewig lang aufhält. Ja. Auf was schießt unser MG, unser Vollgas-Narrisches? Auf den Typen, der da hinten liegt. Ja, gib ihm mal einen Ping. Mach einen, Hab ich, ich hab gleich Move-Marker auf den Ping. Da hinten ist ein OP, den dun wir jetzt weg. Das Nicht Open Field. Nicht, nein, nicht Open Field. Wir haben da wunderschöne 1500 Mauern. Wir gehen mal einfach mir da hinten rein. Einfach mir hinten rein. Ich bleib mal da. Ja, der Lucky bleibt oben in dem Ding drin. Ich hätt ja gern da heraus so einen kleinen Sandsackbunker aufgebaut. Aber ich darf nicht. Er ist so traurig. Das ist so traurig. Der Pionier des Leidens. Ich hätt so gern einen Sandsackbunker aufgebaut, aber ich darf nicht. Okay, Finn. Ja, dann ist er. What Kick für Finn? Das ist ein Trottel, glaub ich. Wer Finn heißt, ja. Ja, wer Finn heißt, muss ich raus. Finn ohne Huckleberry, das geht überhaupt nicht. Ja. Gehen wir nochmal. Da hinten muss ein OP sein, das gibt's nicht anders. Und wenn nicht, dann movet man einfach weiter und greifen wir die nächste Position an, von da, wo wir sind. Da rechnet keine alte Sau damit, dass wir mir da einen OP erstellen. Alter, haben wir wieder Supplies? Da kann ich hinsetzen. Kann man nicht, weil ich hinten noch eine schon hingesetzt hab, aber. Macht nix. Uns Gegner! Schädel oben. Uns Gegner. Lucky, Sperrfeuer auf den Ping. Aber nur grad, nur grad, nicht nach links, da wo ich bin. Ah, da triffst nicht her, da triffst nicht her. Lucky, komm du mal hinten nach. Ja, ich hol die, ich hol die, ich hol die. Ich hör ein deutsches OP. Haben wir mir alle da? Hat sie bei mir? Ich bin, oh, da schießt was. Ja, da vorne, haben, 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 haben. Einer ist down. Ja. Move, move. Ich setz da OP einer. OP is down, OP is down, OP is weg. Sehr schön. Haben wir Sani da? Haben wir Sani da? Oder soll ich selber verbinden? Ich verbind dich. Ja. Jetzt wart einmal. Ey, Lucky, Lucky. Ja. Geh mal nochmal zurück zur Gani und schau, ob du die abbauen kannst, die unsere, weil dann bau ich da eine neue her. Ja, ich schau mal. Kannst du nicht aufbauen. Kann er das? Wir haben ja so weit weg. Ja, einer ruckert da, einer ruckert da und da vorn an die Mauer. Wir warten mal, ob das mit der Garnison hinhaut oder nicht. Und unseren Outpost brauchen wir da hervorn. Es kann sein, dass das bloß ich kann, weil ich kann meine eigene Gani abbauen, aber vielleicht kann er das auch. Close, close! Is down. Direkt da gegenüber, direkt gegenüber. Da viere kommen an die Mauer. Need some help. Fuck, an der Gani ein Gegner irgendwo. Lol, unser Gani is hoaß. Das ist ja optimal, oder? Unser Gani is hoaß. Oh, lass ihn die abbauen, lass ihn, lass ihn. Ja, lass ihn abbauen, lass ihn abbauen, dann bauen wir nämlich da hervorn nei. Einbunkern da hervorn und ja nicht sterben und mach unseren OP her. Damit wir wieder spawnen können. Irgendwo ins letzte Eck. Warte mal, da drin ist der Gani. Warte mal. Da drin ist der gegnerische Gani. Ich hör da immer noch, ja, ich wollt grad sagen. Ich glaub, ich hör's auch. Bin dran. Oh, sehr schön, weg mit dem Scheiß. Ja, wie lang braucht denn der, dass der unser Gani hat? Oder? Ja, ich weiß nicht, was dort wird. Supplies tun wir auch weg. Gegner Supplies, ja, weg. Das war jetzt schon ein glücklicher Zufall. Der muss ja direkt dort liegen, oder? Eigentlich ja. Ich glaub, der baut schon ab grad. Das dauert bloß so lang. Ja, aber, hä? Ja, ab und zu dauert es echt ewig lang, bis man. Ja, wir sollten mal da ein bissel Posi wechseln, weil die wissen, dass wir da sind. Wir haben ja grad einer Gani abgebaut. Und Supplies auch noch. Die haben bestimmt grantig. Ja. Ja, das is auch immer dick, wenn sie mir mein Klump wieder wegnehmen. Nördlich von der kleinen Stadt, wo mir grad waren, is der OP verschwunden. Das heißt, da han mehrere Leut. Einmal da auf, warum geht denn da kein Ping wieder nicht? Einmal da auf Ping und einmal an der Garnison. Müssen Leut sein. Jetzt is die Frage, was wir tun. Ich sag's dir, wie es is. Wir greifen jetzt die Route an. Schnell. Richtung Ping, Move Marker bitte und moven. Der ganze Squad. Alle, die da sind. Die nehmen jetzt Hospiz ein, wir probieren jetzt da den Rest einzunehmen. Ach so, meinst du? Das probieren wir jetzt einfach. Das probieren wir jetzt einfach. Wenn die das da unten halten können, gewinnen wir. Gegner voraus! Kann mich der Dampfer aufklären oder wird noch geschossen? Ich versuch's trotzdem. Oh, shit. Andere Straßenseite, andere Straßenseite. Ja, Smokes schon nicht. Und die. Wohin die Smokes? Gradaus einfach, oder was? Gradaus die Straße, damit ich den Birger holen kann. Einfach in Laufrichtung. Wer Smoke hat, einfach in Laufrichtung Smoke. Irgendwie so ein Sperrfeuer. Uiuiuiui. Ich heil mich selber. Okay. Nein, sonst Ja, fuck, ich komm mich nicht selber heilen. Ja, ich bin grad zum Teammate reingelaufen. Scheiße. Ja. Da war ich grad selber schuld. Ich probier jetzt einfach mal trotzdem zum Pushen, haben unseren Outpost da. Hit, hit, hit. Fuck, ich brauch Heilung. Ich kann mich nicht mehr heilen, ich verblöd. Warte, ich kann das, ich kann das. Ich hab meine Supplies mal gedroppt, falls da vorne zu heiß wird, damit wir ihn da haben. Geh vor. Schaut's an. Mir gewinnen das Hospiz, mir gewinnen das Hospiz wieder zurück. Merci fürs Heilen. Wer Rauchgranaten hat, in Laufrichtung. Ja, die haben immer noch direkt vorne. Ja, ja, also da ist er. Ja, ja, keine Chance, keine Chance. Ich versuch, dass ich da links außikomm. Sechs ist MG einer. Nein, ich erstmal. Ja, ich darf einen Supplier freimachen. Ja, aber das schaut nicht. Wir greifen jetzt da aus Süden an und der Rest kommt von der rechten Seite, kommt von Osten. Der Nächste, der stirbt, bitte einen Supplier übernehmen, ne? Das war Teamkill. Ja. Ah, fuck! Welcher Zipfel Adam hat denn mich jetzt erschossen? Der is eh wurscht, hilft eh nicht. Nein, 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 das war kein, also mich hat ein Gegner erschossen. Okay. Herr Glatschnick, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Perfekter Zeitpunkt, weil jetzt hab ich's ja grad gesehen. Ansonsten, glaub ich, merkt man, dass wir mir hochkonzentriert sind. Good game. Sehr good game, muss ich sogar sagen. So, Respawn. Und wieder aufziehen. Jetzt nimmer. So. OP war grad heiß. Oh, wir haben einen. Jetzt ist er wieder heiß, wieder heiß. Ja, unser, der ist direkt in Laufrichtung zwischen OP und euch drei da oben. Scheiße. Direkt an meiner Leiche. Direkt, ich bleib liegen. Hab na, hab na. Nice. Bleibt's oben, ich respawn. Ey, mir könnten jetzt gleich Combo-Flank machen, weil oben geht ein Squad über den Airhead rein auf Genau das ist der Plan. Aber der ist schon heiß. Ist schon heiß. Aber die setzen Gani da oben. Die setzen Gani da oben. Ja, und wir kommen aus drei Richtungen. Wir kommen aus dem Süden, der Rest kommt von rechts und der Rest kommt von oben. Die haben keine Chance, dass die das jetzt halten. Auch nicht. Einer muss noch einen Dings mitnehmen, einen Supplier, und da oben bei meine Supplies da wo die 51 schon liegen, auf Ping, nochmal welche einischmeißen, damit wir noch gar nicht setzen können. Ah, ich komm jetzt, ja. Können wir Alter, wo schießt denn der? Oh, ja, jetzt, jetzt. Irgendeinem Heisel drin. Pass mal auf, ich komm wieder zurück. Ich muss zu unseren Supplies hinter der Garni setzen. Ich werd da irgendwo gleich da bei dir hier vorne angesetzt. Da liegen doch schon 50. Da drin. Alter, direkt auf der Straße. Das ist halt auch gang und gäbe, du wirst ganz oft einfach erschossen, ohne dass du jemanden siehst. Also Leit spotten in dem Spiel ist ziemlich schwierig. Da hab ich ziemlich lang braucht, bis das einmal angefangen hat zu fruchten. Wie soll ich sagen? Ich dacht da die Supplies, jetzt liegen da unten Supplies. Jetzt warte mal. Ja. Hoppen, hoppen, hoppen. Wie viel mal? Da ist noch mehr, da ist noch mehr. Irgendwo da im Gebüsch. Linie halten. Auf alle Fälle Linie halten, wenn's hart auf hart kommt, ein bissel zurückkommen. Ich versuch die zum Holen, okay? Sehr gut. Ihr seid eh alle schön auf einen Haufen, genauso soll's sein. Warte mal, weil die untere Garni, die ist jetzt abgebaut worden. Ich glaub, ich renn zu denen. Ey, ich renn zu den 100er Supply-Batzen runter und setz da unten eine Garni, das ist sicherer da unten. Wo ist denn der 100er? Das ist dreimal gescheiter, das pass mal auf. Smokes sind halt auch. Das sind bloß noch 50 Vorräte, warum auch immer. Gut, hab die. Das sind halt bloß noch 50 Vorräte, warum auch immer. Na, da hier unten. Unten haben jetzt 150, 200, glaub ich, oder? 200. Ah, gar nichts gesetzt. Die kann immer da unten sein, gell? Die Ja, einen hab ich, einen hab ich. Gar nicht steht. Einer ist da grad aus dem Graben außer. Ich geh mal nachgucken. Im Birger links. Sehr, sehr heiß, ich bin links außen, ich bin links außen. Sehr heiß. Ich bin rechts. Stehst du irgendwo im MG einer? Du warst der Lucky. Nein, ich bin Supplier grad noch. Ich hör auf alle Fälle keinen OP. Keinen gegnerischen. Ja, gut. Aber passt, da ist einigermaßen. Kann vom HQ gekommen sein. Ja, der Dampfi hat meine zwei, ich hab einen. Ist Garnison aufgestellt? Ah, Garni steht. Ja, dann pushen wir mich jetzt direkt in die Route da rein von. Warte mal, mach einen OP da her. Setz unseren OP auf Ping. Bitte. Warte mal, wo sind wir jetzt rein? Dabei. Da. Wo ist denn der Hans? Sechs schon, sechs schon, sechs schon. Ja, da, direkt daher. Auf Ping. Ja. Was? Was, Pizza ist schon wieder fort. Sitzt da hinten Stein rein und luert. Jetzt ist Garni wieder weg. Ja. Kann kein OP setzen. Infanterie auf Ping. Dann hat die da unten, ey. Einer down. Ja, Mädels, die schaut voll scheiße aus. Die werden da drüben voll, da unten komplett zusammengemacht. Ja, wir verlieren, also Pizza haben wir auch schon wieder verloren. Ist schon weg. Ist schon weg, ja. Kruzifix nochmal. Alles weg. Ja, Dings. Aber mir, Charlie, ja, die fragen schon, ob wir versetzen können. Und ich glaub, das meinen wir tatsächlich. Ja, weißt du, was wir mir jetzt erklären? Mir ändern mir jetzt den Plan, mir verteidigen mir das Hospiz. Mir versetzen mir, spawnen mir. Da ist ein Tank hinter uns, oder? Was ist da hinter uns? Da fährt doch irgendwas. Ja, ja, Panzer, Tank, Tank auf Ping. Der ist festgefahren, Tank auf Ping. Drauf. Oh fuck, der sieht uns gleich. Versetzen, oder? Ja, wir eh versetzen. Ja. Wir also, gehen, wir versetzen. Ja, nächste Garni ist in der Batterie. Ja. Ja. Und dann erst einmal attacken und dann defenden, oder was? Die südliche Garnison mitten in der Stadt, die nehmen wir. Und wir kommen aus Süden, der Rest kommt von Osten. Selbe Spielchen nochmal. Ah, Bullet Drop, Alter, ist. So, was passiert jetzt? Warum haben wir uns jetzt alle umgebracht? Wir müssen mal, genau so verlieren Teams, ganze Teams die Spiele. Wir haben ja irgendwo da vorne, wir können nix machen. Wir können keinen Punkt einnehmen, weil der gesperrt ist, weil der Gegner das Hospiz hat, also den Punkt weiter. Du kannst nicht einfach hinterher rennen und da irgendwas einnehmen, sondern wir brauchen jetzt das Hospiz. Jetzt hätte ich spawnen sollen, ich Volldepp. G5 oder G3? G5, Entschuldigung, ich hab mich grad gemutet. Alle spawnen auf G5, wir gehen mal ins Zentrum der Stadt und kommen von der südlichen Straße. Verstehe. Ich bleib AT, oder? Wer ist MG? Ich hab grad das Tacker genommen, aber okay. Na, kannst du haben. Na, passt schon, na, passt, kurz da. Sturmangreifer will ich da nicht machen. Und die ganzen blauen Punkte sind übrigens andere Spieler auf der Map. Map! Und die grünen Punkte, die kleinen, das sind wir. Und die großen griene Punkte, das sin die Punkte, wo ma spawnen kann. Also, wo ma wiederbelebt wird, wenn ma stirbt. Jo, dann moven zur Kreizung. Straight zur Kreizung, da darf halt eigentlich noch net recht viel passieren. Und da pflanzen ma mir irgendwo unsern OP hin, dass ma ständig von Süden kommen können. Ja, hola, hola, da. Jawohl! Haben ma mir noch einen Sanitäter? Der Sanitäter ist, glaub ich, grad AFK. Der Sanitäter ist AFK? Es ist Krieg! Dem ist Schokolade ausgegangen. Das muss man verstehen. Ja, okay, wenn Panzerschokolade ausgeht, dann ist das natürlich nix. Mit Schoki. Vielleicht auch net alle wirklich Meter auf Meter aufeinander moven, weil wenn einer schießt, dann schießt er den anderen und der Gegner uns und weißt das eh. Oh, hat sich der grad versetzen lassen? Nein. Ja, sicher, weil ja, langsam, da kann schon Gegner kommen. Ja, grad geschossen wie nasch. Ja, dann schau mal, wo's hinter der Mauer los ist. Ja, wir müssen noch weiter nach links. Da ist MG drauf. Oh, da ist links, links, Alter! Ja, ja, schieß halt. Ist down. Ja, du rennst mal voll ein, Sepp. Da, am Hauseck direkt. Link, passt, perfekt. Ich geh von links rein. Ja, ich brauch auf der gegenüberliegenden Straßenseite brauch ich mindestens einen. Und dann vier an die Hausmauer. Ah, fuck. Der ist hinter der kleinen Schupfe. Ja, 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 ja. Bin dran. Ja, ich spawn rein. Hans, wir brauchen einen OP. Oh ja, macht Sinn, wart. Warte. Ich schau, dass ich das MG ausschalt. Ich komm da net drüber. Achtung, OP steht. Nice one. Wir spawnen dann natürlich alle selbstverständlich am OP. Infanterie nach links, Infanterie läuft vom Ping aus nach links. Ja. Also am Dampfexpress entgegen. Ja, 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 ich geh in das Haus rein. Ja, Mike, lauf du am, hinter dir. Ja, genau. Lauf du am Dampfler ein wenig noch. Ich geh wieder auf die Straße. Mein Gott, da vorn kommt der Tank. Ja, das ist unser Tank, never mind. Unser Tank, genau das wollte ich hören. Es ist aber trotzdem ein MG42 da drin. Ja, ja, ich bin unterwegs. Wo, auf dem Feld? Mitten auf dem Field? Siehst MG42? MG42 down. Der Hans ist down. Haben da noch mehrere? Oder war das nur das? Hans, wer war da? Sehen wir jetzt gleich. Ja, der muss mitten in der Stadt. Oh, nein, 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 da hinter der Mauer. Wie hab ich jetzt da daneben geschossen? Schaut, dass den Typen pingt. Hinter der Mauer, in dem Innenhof. Ja, wart, Mike. Links oder wir gleich mit? Gleich, wenn's dann links rausgehst, ja? Hinter der Mauer. Der Sepp-Spieler fragt, MG Express, wo? Da hinten ist er. Hinter die scheiß Obstkisten. Ich glaub, er hat einen Headshot. Ich bin mir nicht sicher. Kannst du mich holen? Kannst du mich holen? Ich bin mir nicht sicher, ob er tot ist, aber ich probier's. Ich deck die. Ja, dann schieß halt nochmal drauf. Ah, du bist der Hammer. Der war da vorne an die Obstkisten, links im Eck, Lucke. Ja, mich hat er da hinter der Mauer erschossen. Ja. Sepp, wir schauen mal, dass wir denen hinten nachkommen. Merci, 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 merci. Ja. Alles gut. Die Musik ausschalten, damit ich wieder was hör. Ihr spielt mit Musik! Ja, freilich! Was ist mit ihm? Es ist Modern Warfare, heut siehst du nur noch Soldaten mit AirPods rumrennen. Ja, wahrscheinlich. Ich hab mal links und rechts einen Reißvogel. Auf das wart ich noch. Auf das wart ich noch, das neue Call of Duty Modern Warfare Remake oder Reboot, wo du dann AirPods drin hast. Ja, alle. Kannst du ein Skins-Package kaufen. Ja, natürlich. Für was anderes sind sie nicht gemacht worden. Wie schaut denn die Hauptstraße aus, Kinder? Auf der Straße da hinten ist einer. Da, in dem Haus. Ja. Können wir einen OP da hersetzen? Auf Ping? Auf vorn? Natürlich. Da liegt einer einfach. Ja, ich mach mal ein Verteidigungsdings. Ja, wir haben Oder liegt irgendwo MG da oben? Oben rechts, Straße gecrossed. Ja, warte, muss ich außen rumrennen? Also über die Straße renne ich nicht. Ja, mir. Birger, du sitzt doch ganz unten. Ja, ja, ich hab's grad gespannt. Von hinten. Nein, von links. Sobald der OP steht, sobald der OP steht, crossen wir mir die Straße und gehen wir auf die andere Seite zum Lucky. Ich hab ihn, ich hab ihn, ich hab ihn, ich hab ihn. Der ist hinter uns gewesen. OP steht. Passt. Ich komme. Da vorne smoken. Straß crossen, Straß crossen, Straß crossen. Lucky, du schaust weiter. Ich hol die. Oh. Ich schau, dass du wegkommst, bevor ich die heil. Ui, ui, ui. Warum ein Pflaster? Ich verblute. Morphin Express is unterwegs. Nice. Ja, mir san da eigentlich ganz stabil. San mir alle komplett? Lucky, du kannst nachkommen. Oh, Schuss auf mich, Schuss auf mich. Der kann doch net von vei Ecken hersehen. Gott, du Alter, ja, mir hat er auch keine Ahnung, wo der ist. Ja, der kann net, der muss in irgendeinem Fenster drin hocken. Der kann net. Weit weg ist er net. Der hat net viele Optionen, wo er sitzen kann. Von dem Winkel. Ja, der Hongi kommt schon. Was tut denn der da? Der Gamer 24 sagt, by the way, er schaut einen Stream mit AirPods. Das ist Modern Stream Watch. Wow, was hat denn die jetzt? Rechts. Wo sitzt denn der? Gegnerische OP, gegnerische OP. Ist weg. Vollgas einrennen, einfach einrennen, Mike. Nice. Warum kann ich den net zerlegen? Warum kann ich den net zerlegen? Du schießt die heil. Jetzt, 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 ich zerleg, ich zerleg, ich zerleg, ich zerleg, ich zerleg. Sobald du Gegnerische Gunny ist weg. Nice one. Wenn die Gunny weg ist, ist schon mal ganz stark. Gunny ist weg. Boah, leck, jetzt hätt mich fast der eigene Teammate zerstört. Ist der da hinten oben vielleicht im Haus drin? Ich weiß nicht. Der kann da oben drin sein. Kameraden, die Gunny ist weg. Der kann da hinten oben drin sein. Ich smoke mal die Straße rechts ab. So gut es geht. Ich bin draußen, auße und links, auße und nach links, auße und nach links. Ich hol die da net, vergiss es. Nein, nein, passt schon, passt schon. Der hockt da. Am Brunnen, am Brunnen, am Brunnen ist er. Der kann da links über die Ding drüber springen, ne? Ja, ja, nachher kommen wir, nachher kommen wir, nachher kommen wir, nachher kommen wir. Wir umlaufen den Penner einfach und schießen ihm ins Kreuz. Von hinten ins Gesicht. Immer sauber von hinten ins Gesicht. Ist ja eh klar. Irgendwas Supplies, wahrscheinlich für Gunny. Ja, gehen wir außen weiter, außen weiter, außen weiter. Flash. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Hey, bleiben wir mal schnell da, bis die Supplies runnerfallen, dann hau ich da noch Gunny hin. Ja, ja, einbunkern. Gegner links vor uns, einer down. Gut, der OP ist ja stabil da. Wo ist er denn? Wo geht denn der? Ui, das ist aber weit vorn. Boah, leck, jetzt hätt ich em Dampfler fast in den Kopf eingeschossen. Da hab ich jetzt überhaupt nicht damit gerechnet, dass du da stehst. Der Gegner liegt da hinten im Eck schon tot, das ist okay. Aber hier MG vor mir. Ah, das ist jetzt ein Stück weg, glaub ich. Aber da ist eine schöne Posi, wo man sich schön einbunkern kann. Da kriegen sie uns nur schwer raus. Wenn wir einen OP setzen können, einen OP da viere ins Eck. Irgendwo da ins Eck. Steht. Gunny steht. Gunny steht, sehr schön. Wie schaut's Hospiz aus? Unser Gunny ist heiß. Die ist feuerrot heiß. Lol, okay, dann der muss irgendwo sitzen. Der muss da drin in dem Haus sein. Ja, dann clearen wir das Scheißdreckshaus jetzt da mit der Gunny neben uns. Ich bin mir nicht einmal über den blöden Zaun drüber. Zu fett für das Spiel. Über die Hauptstraße nicht, sonst. Wo ist denn die Gunny genau? Der muss ja, die ist ja abbaurot. Ja, hinter uns wieder, an dem Eck. Wo ist der? Vielleicht ist er aber auf der anderen Straßenseite im Haus, weil ich glaub, in unserem Haus. Da drüben am Brunnen oder am Haus liegt. Ja, weil an unserem Dings kann er nicht, da kann man nicht rein in das Haus. So heiß, der wird nicht einmal spawnen. Ah gut, das habt ihr den Outpost. Gegner direkt bei mir. Ja, der liegt nur in dem Haus da drüben links. Mei, was bist denn du für ein Hurenkind? Naja, ich kann ihn nicht pingen, wo er ist. Da han zwei Gartentürl auf dem Weg, wo wir jetzt da auf waren, und im zweiten ist er. Ich glaub, da, wo unser Gunny halt direkt steht. Nein, eins weiter. Nicht direkt in der Gunny, sondern. Da ist der andere Squad, ja, Kruzifix, ey. Ich seh echt keinen. Der Typ ist halt auch so nah an der Gunny, dass. Was schießt denn da schon wieder? Da ist alles gesmoked, ich seh keine Sau. Ja, wo trifft denn der bitte? Alter, ist der bei mir im Haus da drin? Ja, in dem Haus ist er drin, Hans. Okay, ich bin drin, ich geh. Da abgeschossen. Ich geh auf. Hey, jetzt sind da drüben wieder. Ach, Kruzifix. Wer schießt denn da auf mich? Da sieht keiner her! Doch, ich hab ihn, ich hab ihn, ich bin herum. Nee, stopp, Alter. Aber da schießt doch du was, oder? Einen hab ich. Da OP ist was. Ja, da war jetzt auf der anderen Straßenseite auch noch jemand. Da irgendwo. Er ist gegenüber, muss das sein, ja, in dem Haus, wo ich gepingt hab. Ja, ja, ja. Outpost is hot. Ich hab en feindlichen OP zerstört da. Wieder. Und einem en Helm ausgezogen. Er is grad über die Straße gerannt, nach rechts. Wo is denn unser Gani? Is die noch da? Ja, die haben's abgebaut jetzt, oder? Ey. Unser OP is heiß. Zurück zum OP, den darf ma ja net verlieren. Ui. Ja, die han auf der anderen Seite von den Stauern da. Ich schau, dass ich jetzt in das Haus einfach reinkomme, weil was anderes bleibt uns da rum eh net übrig. Es hilft nix. Zurück zu dem OP und das Teil verteidigen. Die haben eine Mine gelegt an der Haustür. Ich hasse ihn. Ich hab's gesagt, zurück zum OP. Ja, aber ich war da eh nimmer weggegangen, weil oben an der Straße is auch noch einer geguckt. Das waren jetzt die zwei Möglichkeiten. Entweder zurücklaufen und sterben oder vürlaufen und sterben. Irgendwo muss der ja sein, das gibt's ja net. Is er immer noch heiß? Nein, OP is wieder clear. Jetzt muss ich en Dampfler mal schnell lauter machen, weil ich die net gescheit hör. Warum hör ich die net gescheit? Versteh ich net. Muss ich die auf 110 tun? 110. Sag mir nochmal was. Wer? Ich? Ja. Passt. Passt. Ich weiß zwar nicht, warum ich jetzt auf einmal leiser geworden, aber. Nein, ich weiß nicht, du warst, auf einmal hast du leiser angehört. Das ist mir gerade erst aufgefallen. Wahrscheinlich bist du schon länger, aber mir ist gerade erst aufgefallen. Ja, dann schauen wir, dass wir weiter pushen. Ich darf aber trotzdem links außen versuchen zum Pushen. Weil da in die Häuser alle 2 Meter irgendein scheiß Trottel drin sitzen kann. Oh. Das ist ja eine geile Straße crossen. Der ist doch immer da oben in dem Haus drin, oder? Crossen, crossen, crossen und weiter. Der Mike kommt von unten. Ja! Oh Gott. Geht schon, geht schon, geht schon. Die scheiß Hauptstraße. Der steht da oben am Mauereck, steht er. Ja, lass ihn stehen, gehen wir weiter. Ja, ja. Ja, am Dampfler noch, spring, ja, auf spring über. Auf Ping war grad einer, der hat grad, oh Gott, der hat grad einer gesneakt. Außer, wo haben wir alle, wo haben wir alle? An der Mauer draußen. Ja, der ist immer noch da. Ja. Ah, fuck, einer down, einer down. Alter Scheiße. Ja, ja, genau. Im Laufen mit dem MG schießt er einen Zentimeter über die Mauer und mir in den Kopf ein. Wahrscheinlich ist das so. Ach, okay, Kim. Naja. Outpost spawnen und dasselbe Spielchen nochmal. Direkt beim Outpost gleich die Straße crossen, da ist es einfacher zum Aufgehen. Vielleicht laufen wir einfach einmal ein Stückerl weiter nach Westen. Ah, mehr Gegner, mehr Gegner, um Gottes Willen, Alter. Mehr Gegner. Outpost ist was? Da, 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 dahinter. Viel, viel. Ja, viel. Hab ihm ins Gesicht geschossen. Nicht bewegen, Mike, da kommt der Granaten. Ja. Ja, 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 ist schon gut, ist schon gut, ist schon gut. MG aufstellen. Unterwegs. Ja, da ist noch mehr hinten. Auf Ping. Da ist die pushen wir jetzt viel, weg. Viel. Die pushen wir jetzt da weg. Jetzt wart, ich wirf ein paar Smokes runter. Ja, dann sehen wir aber mir auch nichts mehr nicht. Ja, zu spät. Eine liegt. Eher Granaten in die Richtung. Ja, ich schmeiß Granaten. Oh mein Gott, Mike, weg, Mike, weglauf! Ich hab irgendeinen Scheiß gemacht. Was war denn das jetzt? Okay, passt. Ach Gott, na, vom freien Feld draußen auch noch. Hab ich grad auch den Schädel gekriegt. Ich weiß gar nicht mehr, wo ich hinschauen soll. Ja, das ist so, die Idee ist da in der Tür steht und bleibt liegen. Ein Fahrzeug oder ist er? Gehen wir weiter, gehen wir weiter, gehen wir weiter. Das ist unseres, das ist unseres. Außer an die Mauer, außer an die Mauer, Linie bilden und nach Westen schauen. Einen hab ich. Ich glaub, das war meiner, du. Ja, links, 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 Birger, links, links. Zu spät. Ja, scheiße. Weit links. Einfach nachspawnen und wieder an die Position hier. Und da alle wegkillen, die da sind. Irgendwo da drüben? Alter, ich hör ein Fahrzeug, oder? Nein, das ist ein Flieger. Unseres. Wir sind übrigens schon dabei, so halber das Hospiz einzunehmen. Oh, leck. Wo ist er denn? Da unten, da unten. Wo ist denn immer da unten? Alter, MG. Ja, er schießt halt aus der Hüften. 300 Kilometer. Sagt's einfach, anstatt da unten, da oben oder sowas, einfach nur auf Ping, auf Ping, auf Ping. Dann weiß sofort da jeder, nach was er schauen muss. Was ist mit dem MG-Schützen los? Der läuft doch da auf Hüfte umeinander, oder? Ja, das war vorher auch schon so. Der ist nicht legit. Ja, ich bleib mal da irgendwo sitzen. Vielleicht kommt er mir ja entgegen. Ja, da is MG, da is MG, da is MG, da is MG. Der steht am Mauereck. Der is da am Mauereck, ja. Was, ich werf en Nade hin. Oh, Achtung, Mike. Der is hier, der is kaputt, der is kaputt, der is kaputt, der is kaputt. Ich bin aa kaputt. Der is tot. Ich glaub, ich hab gegenüber noch einen erschossen. Aber gegnerisches Fahrzeug diesmal. Wo? Auf der Straße draußen. Ja, bloß auf der Straße draußen. Auf dem Dach, auf dem Dach auch noch. Was auf dem Dach? Schaut's Richtung Straße, auf dem Dach, unserer Seiten. Da krabbelt grad einer auf. Ich hab keine Zeit mehr gehabt zum Pingen. Hab schon einen in den Schädel gekriegt. Wo denn? Hä? Da, wo ich verreckt bin. Ich weiß nicht, wo du verreckt bist. Ich weiß nicht, wo sie verreckt sind. Nee, muss ich selber schauen. Ja, auf alle Fälle wieder auf dieselbe Posi. Und dann schauen wir, dass wir nach Norden gehen. Also da oben, aber von einer Seite aus drüben. Nein, wer wird schon vom MG beschossen? Ich hab keine Ahnung, wo die sind. So, das ist, oh, kann mich der Dampfer vielleicht aufklauen? Ich glaub's nicht. Schlecht, weil da vorne am Mauereck einer sitzt. Hab einen. Gibt's ja nicht. Na, dann bleib ich noch links, dann bleib ich noch schnell links. Ja, ja, da hat Hans grad der Bresel neben mir. Lass mich da liegen, da passt gar nicht. Nein, ich respawn, passt schon. Ist das unser Fahrzeug, das da kommt? Da steht der LKW. Der hat mich grad zusammengefahren. Das ist nicht unser Fahrzeug. Oben, die Hauptstraße rauf. Ist ein wenig stressig, Kinder. Ist ein wenig stressig. Das werde ich nicht überleben. Wer ist denn noch da? Ist überhaupt noch irgendjemand? Es ist dreiviertel. Was? Ja, ich blutte da schon wieder. Okay. Dot Game! Unser Outpost ist heiß. Oh, der Scheiße, da steht ein. Ah, fuck. Na, wir müssen mal zurückfallen. Outpost verteidigen, unbedingt. So gut wie wir noch können, bis wir ihn verlieren. Und dann spawnen wir woanders. Wir haben auch schon wieder so wenig Leute da, auch von unseren Teammates. Das ist auch keine alte Sau mehr da. Lass da einfach keinen rein. Ah, wobei, wir hätten ja gar nicht in der Nähe. Geht's eh. Ich wirf einmal eine Granate nochmal, wo der grad war. Schon. Da kommen Granaten rum, da kommen Granaten rum. Von rechts umschießen da, aber. Von rechts um, ja. Alter, von wo wer ich da getroffen, bitte? Die haben hinter euch unten, ja, an dem Torbogen. Am Torbogen. Ich ping. Im Torbogen drinnen, Torbogen seh ich aber hin. Okay, der ist nicht legit, definitiv nicht. Na, definitiv nicht. Wer war denn das? Unser OP ist weg. Ja, OP ist weg. Das Problem ist, ich seh ja gar nicht, wer mich erschossen hat. So. Das heißt, du bist da, dann kann ich gleich in den nächsten Gunny rausgehen. Ja. Wer ist da noch mit mir? Lucky, wir verteidigen noch, bis wir sterben. Da an der Wand, da an der Wand. Ja, gerade quer durchgeklippt. Ja, ich geh auf die linke Seite. Wir verlieren Artilleriebatterien. Oh. Ich geh, ich glaub, da kann ich eh nicht mehr lang leben. Ja, also gar nicht bei der Batterie, oder? Ja. Ich hör links was steppen. Ja, ja, die warten jetzt grad, die kommen da gleich durch. Ach, Himmel. Spawn bei der G5, Guardian, vielleicht außen. Oberhalb rechts von uns. Der wollt mich messern, der Hurensohn. So nicht, Freunde der Sonne. Sorry, sorry, sorry. Da, er schießt halt schon auf mich, obwohl ich noch nicht einmal von der Mauer hervorn bin. Ach. Ja, ja. Ja. Das Problem ist, Cheater mit MG42, ja genau, das ist. Ja, das bin ich. Messern ist aber nicht Bajonett. Ach Gott. Wer glaubst du, hat das im Chat geschrieben? Wer glaubst du? Sprengi. Der Fucker. Und sofort weiß jeder, wo's geschlagen hat. So, wo spawnen wir? Was ist denn der Plan? Ich hab keine Ahnung. Ich sag das, wie's ist. G5 war schlechter Plan. Tank, oder? Wir haben einen Tank direkt vor der Haustür. Jo. Ja, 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 ich bin da, ich bin da, ich bin da. Ich seh, warte, warte, ich bin hinter ihm. Wir nehmen trotzdem G5 und schauen mal, ob wir die gar nicht verteidigen können. Das ist aber zach. Wo sind denn unsere Leute eigentlich? Die haben wir. Dampfer Express, dann gehen wir wieder. Die haben wir schon. Ja, Tank auf Pink. Ach so, ja, gut. Ja, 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 ja. Dann mal sportlich. Oder so. Nein, heute wird angeschossen. Einen Hit hat er schon. Die haben irgendwo da oben noch. Ja, lol. Ja, der ist rechts reingefahren, Lucky, der ist rechts reingefahren. Ich hoff, der Hongi holt mich, aber lass mich mal schauen. Wir haben ja schon wieder so ein bisschen zerstreut. Spawnen wir mal alle nochmal da herunten auf G5. Ja, der ist weg, der ist weg, der Tank, der ist weg. Vergiss es. Ja, wow, der nächste, wow. Klasse, du bist ein richtiger Pro-Gamer. Richtiger geiler Hurensohn. Nennt sich Birger 1 und der schießt mich. Wow. Echt? Wir kommen, einen Vote-Kick machen. Wo bist denn du, Schwuchtel? Ah, komm, hopp, hopp, ist der bei uns drin, oder was? Du bist im Love Squad, passt zu dir. Vote-Kick, Missbrauch. Bitte für Ja stimmen, danke. Meine Gott. Oh. Mein Gott, wie ich diese Leit hass, ohne Scheiß. Ich bin so cool, ich hab einen Birger auf dem Server gefunden. Und den Team-Kick gemacht, weil ich so eine total coole Sau bin. Er ist so toll. Wie, was bleibt im Spiel? Was? Ja, zu wenig dafür gestimmt. Ja. Jetzt wichst er sich zweimal ein. Jetzt ist er grad gekommen. Zuerst hat er sich einen gewichst, jetzt hat er abgespritzt. Ich werd schon wieder mit MG. Das gibt's doch nicht. Auf seinen 4-Zoll-Monitor, den ihm die Mom gekauft hat. Oder er sich selber von seinem Zeitungsausdruck geht. Ja, das darf ja heißen, das andere. Smartphone. So, wo haben wir alle? Planänderung. Gegner auf Pink, Gegner auf Pink, Gegner auf Pink, Gegner auf Pink. Ja. Ich treff nicht, Mann. Alter, wie viel. Ich weiß nicht, wo die Gegner herkommen die ganze Zeit. Oberhalb der Batterie. Auf Pink, auf Pink. Oh mein Gott, Tank, Tank, oh mein Gott. Wie sieht's im Scheißhaus? Ich lieg einfach nur umeinander. Oh, der Holzspitz Hans schießt aus dem Fenster raus. Der Outpost oberhalb von euch ist hoaß. Und die Garni ist auch hoaß. Die Garni ist auch hoaß, ja. Da an der Mauer ist einer draußen. Du siehst halt nix. Wir müssen uns einmal neu sammeln und einen neuen Plan machen. Ich bin grad gar nicht mehr klar, wo alle sind, keiner, mit dem man nix mehr irgendwie, weiß auch nicht. Ist grad ein bisschen lost. Batterie unten geht auch etwas, sollen wir da unten einmal runter? Ich glaube, ich gebe das MG wieder ab. Ja, dann passt, dann hol ich's mir. Ja. Ja, was wir jetzt tun, wir gehen mal in die Verteidigung, probieren wir das einmal, und zwar in der Artillerie. Wir gehen mal in Garnison auf. Jetzt haben wir grad hier unten gespawnt. Dann spawnen wir nochmal um, unten, Entschuldigung, auf G5. Alle, aber wir sammeln mal. Nicht einfach einzeln irgendwo hinrennen. Auf G5. Ja. MG ist frei. Passt. Hey, komm, da ist schon wieder der MG-Sepp, das gibt's doch nicht. So, und ich möchte einen Move-Marker in Richtung Kreuzung und unsere Garnison ist heiß. Irgendwo muss einer sein in der Nähe. Haben wir einen Move-Marker? Jawohl. Ja. Ja, nördlich der Garnison müssen Gegner sein. Passt ja schon. Jo, ich komm. Wir schauen, ja, da muss immer noch in Richtung Ping irgendwo. Wahrscheinlich sitzt er da im Haus drin. Oh, die Spritze, der. Ja, da hinten ist er, direkt an der Mauer, direkt. Down. Nice. Ja, ist nimmer heiß. Straße runter, MG, die Straße, da. Das ist aber der Tank, oder? Nein, das glaub ich, MG haben die da sitzen. Ja, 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 ja. Scheiße, die Mauer ist zu. Oh, Alter. Dankeschön. Das aber nicht. Wer immer das war. Der Hungi, der Stecher! Merci dir! Haben wir das MG? Nein, ich glaub noch nicht. Das war irgendwo da. Da ist zumindest Leuchtspur hergekommen. Ja, ja, ja. Oh, ist echt, ich bin auch da. Ja, da hinten rennt einer. Ja. Da rennen mehrere. Wir pushen mal Richtung Marker, ja, zu dem kleinen Heisel. Da muss er OP sein. Den tun wir weg. Granaten. Pass mal auf, Sepp, ich werf auch Granaten von weiter hinten. Alter, da steht der Tank vorne auf. Alter. Ja, dann is doch der Tank. Ja, ja, Tank auf Ping, Tank auf Ping. Zurückziehen, zurückziehen, scheiß auf den Tank, der soll da umeinander stehen und umeinander schießen. Wir gehen mal Richtung Crossroads. Das ist doch unser Tank. Ich weiß nicht, wie kann das sein? Das ist doch unser Tank da vorne. Nein? Wieso nicht? Ja. Nein? Ja, das ist schon. Der ist schon auf der Straße, der rechts im Gras drin nicht. Ja, ist der behindert, unser Tank, oder? Der schießt uns da alle. Zum dritten Mal jetzt. Nein, da hinten liegt aber MG. Gehen wir jetzt Richtung Crossroads. Scheiße, das ist die falsche Richtung, Kinder. Es ist die falsche Richtung. Ja, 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 aber trotzdem liegt da vorne MG. Dann lass liegen da. Er hält uns auf, dass wir in die falsche Richtung laufen. Hey, da kommen grad gegnerische Supplies over, ne? Direkt vor uns. Wart, ich schau, dass ich en Ping setz. Ah, da, wo ein Ping is. Oh ja. Ich zerstör die gleich. Das ist natürlich was anderes. Weg mit dem Schund. Ich hoff mal, dass ich da allein bin. Auf alle Fälle dürfen wir uns jetzt dann umtun, dass wir die Hospiz einnehmen in 20 Minuten, sonst haben wir ein Problem. Alle war da so einer, so ein Spaßiger. Seht ihr auf der Map, wo der M-Squad hinten umeinander läuft, da wo wir vorher die ganze Zeit waren? That's the plan. Ja. Oh, die haben eine Garni gepflanzt. Oh, das ist eine gute Garni. Ja, is er. Da versetzen wir sofort hin. Das ist 100 Mal schneller. Der Timer läuft grad ab. Escape und Versetzen drücken. Und dann so schnell wir können draufklicken zum Spawnen, weil sonst geht's vielleicht um 3 Sekunden nicht aus. Und ein OP auch gleich daneben hinpflanzen. Vielleicht nicht direkt daneben. Ja. 10, 20 Meter. Ja. Da geht's bloß um einen Timer, der geht schnell. Jetzt ist die Garnison da. Ah, Gott, das Kruzifix nochmal. Ich hab's ja gewusst, dass sowas passiert. Da oben links auf E3 kommt der Airhead. Ja, den warten wir ab. Ja. Den warten wir alle ab, wenn wir da sind. So, jetzt müssen wir warten. Was ist ein Airhead? Erklär ich. Der kommt da oben runter. Das ist quasi ein, wie soll man sagen? Ich darf jetzt metaphorisch betrachtet als Fallschirmjägerabwurf betrachten. Das ist für eine kurze Zeit irgendwo random auf der Map, kann der Kommandant so einen Airhead setzen. Da kann jeder aus dem Team spawnen. Das ist dafür gedacht, dass man halt einen Feind überrascht und da aus einer anderen Richtung dann auf einmal mit 10, 20, 30 Leuten angreift. Verstehst? Und jetzt müssen wir halt warten. Der dauert ein bisschen, bis er quasi online geht, und dann kann man spawnen. So, der Airhead wird gleich fresh. Jupp. Ja, 3 Sekunden. Nice. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Ja, das Oh, der andere. Oh, perfekt. Der andere fährt mit dem Halbketten, der Commander fährt mit dem Halbkettenfahrzeug und platziert auch schon mal. Das ist auch nicht dumm. Aber da müssen wir jetzt einen Rundumschlag machen. Ja, wir verlieren allerdings auch die Artilleriebatterie, gell? Ja, die haben's doch gerade auch wieder recapped eigentlich. Na, die verlieren's gerade wieder, weil drei Leute auf dem Spot haben. Ja, und die verlieren wir jetzt. Die ficken's jetzt. Müssen wir probieren. Einfach dumm ins Hospiz einpushen. Vollgas, Vollsprint. Gegen eins hat gegen Ja. Das ist ein Spacken, Alter. Ja, der richtige Gamer. Ganz ein guter ist das. Ja. Das kommt davon, wenn man der Lebenshilfe PCs zur Verfügung stellt. Traurig sowas. Der war bitter. Ja. Da bei dem Tank da. Ja, wir schaffen. Ja, wir könnten es schon. Wieso nehmen wir in das Hospiz ein? Verstehst du? Da ist kein Mensch drin von uns. Ja, muss da nicht hardcappen, weil wir außenrum nur sind. Deswegen. Ach so. Da ist kaum ein Gegner da anscheinend. Ja, weil sie alle im Ding drin sind. Trotzdem verlieren wir die Batterie vorher. Kruzifix. Ja, jetzt verlieren wir das Spiel. Ja. Ja, jetzt ist vorbei. Ja! Hass! Mr. Devil Driver Mikey schreibt, han ein paar Cheater da. Eigentlich. Für einer. Einer, ja. Also bei einem bin ich mir relativ sicher, dass das einer war. Da han drei, vier Leute auf der anderen Seite drüben. Ja. Auf dem Hospiz. Kommt da jetzt ein Tank, oder wer? Mit Batterie? Ich fürchte nicht. Weiß man. Ja, da ist ein Tank. Okay, wir müssen wieder an der G5 Garni wieder raus. Ja, wir greifen mal ein, wir greifen mal ein. Ja, Gunny is weg, kannst vergessen. Mir spawnen ma auf J5. Gehen ma in die letzte Verteidigung in der Straßenkreuzung. Das wird's wohl gewesen sein, meine Herren. Ja. Sehr gut möglich. Der Rafterman is mit dem Lastwagen viere. Der Nasche. 15 Minuten, das Messer wird schon. Jetzt haben wir so lang gehalten. Kruzifix. Haben wir alle beieinander? Ja. Weißt du, was wir machen? Wir gehen mal Richtung Ping. Move Marker Richtung Ping. Wir schauen mal, ob wir's nochmal einnehmen können. Vielleicht kriegen wir's. Ich Volldepp bin auf J3 gespawnt, macht aber nix. Was ist mit dem Düt? Wer macht da Düt? Und unser LKW, der, wo sich grad festgefahren hat. Ja, wie immer. Das ist. Hey, bei euch kommen gegnerische Supplies links, aber links vor euch. Ah, ich weiß nicht, wer das ist. Das sind unsere, das sind unsere. Nein, dahinter kommen 200 Meter weiter. Kommt, da muss sich jemand anderer drum kümmern, wir nehmen jetzt die scheiß Artilleriebatterie ein. Da vorne, der ist angefangen wie Sack Kartoffeln da vorne. Da sind nur Leute unten. Da ist gar keiner unten, aber egal. Da in der Straßenkreuzung ist ein ganzer Squad drin. Wenn sich der nicht drum kümmert, dann kann ich ihnen auch nicht helfen. Jetzt mal noch. Der trifft halt. Mit dem ersten Schuss trifft er mich halt voll in die Fresse. Ich hol die, ich hol die, ich hol die, keine Angst. Ist schon down? Kann nicht wahr sein. Also, warte, warte, ich mach die nur. Heile, heile, heile. Heile, heile. Bussi aufs Bauchi und gut is. Ein Bussi aufs Bauchi. Haben wir wieder alle fit? Genau für das haben wir nämlich einen Sani dabei. Obacht! Was? Wir kann man OP brauchen. Ich bin leider auf der falschen Seite gespawnt, aber ich renn grad Richtung Dings auf, ne? Bist denn du? Ich bin auf J2 gespawnt. Wir treffen uns quasi mitten im Feld. Ja, der tut den OP bei dir und den nehmen wir auch. So ist nicht. Aufkehr. Aber einfach ein bissel südlich. Haben wir da vorne noch Kontakt? Ja, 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 Kontakt, Kontakt, Kontakt. Ja. Ich bin hier. Wo, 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 wo? Auf die Richtung? Hinter die Stauern. Da ist ein Haus dahinter. Oh, leck. Kontakt bei mir. Ja, Kontakt offen, ja. Ist schon wieder direkt weg. Down. Ich weiß nicht, von wo. Ich hol die. Ich versuch's. Bei mir ist alles fucking verschwommen. Die Kugel ist ein bissel zu knapp an meinem Belly vorbeigegangen. Habt ihr einen Ping vielleicht? Weil ich bin ja auf der anderen Seite, ne? Ja, bei mir ist alles down. Wir vermuten, dass da welche sind. Oh, ja, das ist auch. Na, oder ist das der unsere? Das ist unser. Sechs. Mein SMG schießt jetzt 2 Zentimeter über den Kopf drüber. Oh, leck, oh, leck. Irgendwas schießt auf mich, ich weiß bloß nicht, was. Ja, Granaten Richtung Ping. Ja, ich schmeiß auch eine Nade Richtung Ping. Links vor dem Haus am Holzstapel. Haben wir alle da? Wo sind denn alle? Gestorben. Bin hinten beim Lucky. Bin gleich wieder dabei. Hinten am Haus beim Holzstapel. Können wir den Dampfler wieder holen? Nein, ich bin der Medic. Ja, gehen wir weiter Richtung Norden. Weiter Richtung Norden, Richtung unseren Outpost. Richtung unseren Outpost, nicht wieder runter da. Was sollen wir da? Wir müssen einen Hardcap einnehmen. Weiter Richtung Move Marker. Den könnt ihr euch übrigens einblenden auf T. Hab ich, glaub ich, gestern auch schon mal kurz gesagt. Lol, ich hab zwei OPs. Umberto, merci für den Zickel, ich hab dich übersehen. Entschuldige, Obacht, Wasserrettung, der Typ. Da geht ein fettes Artilleriefeuer, aber das schaut so, es ist leider ein Bahnketten dazwischen, schade. Das schaut so verfickt echt aus, das ist echt geil gemacht. Aber wie gesagt. Sind alle da hinter uns? Lucky, Sepp, ich bin sogar vor euch. Ja, ja, passt schon, passt schon, passt schon. Sammeln wir uns ein bissel einmal. Ich bin der Hohlspitz Hans und ich bin auch dabei. Hallo, ich bin der Hohlspitz Hans und ich bin auch dabei. Aber das kann jetzt auch ganz schnell retour gehen, ne? Also, da haben wir schon Sachen gesehen, dass sich die komplette Map auf 5 Minuten dreht, ne? Das geht schon. Ja, 5 Minuten. Ja, 5 Minuten. Infanterie auf Ping. In der Smoke drin. Ist down, oder? Einer. Ich weiß nicht, ich hab nur gesehen, irgendwer hat mich getroffen. Brauchen wir einen Dampfler? Leck. Ja, ich hab grad selber was abgekriegt. Da ist Infanterie auf Ping. Alter. Medic! Der Dampfler is, glaab ich, down. Der Medic. Ja. Von links. Ja, da war aber noch einer. Medic! Hab eam ins Gesicht gschossen. Des san so die Sachen, die werds ihr gar net sehn. Da vorn in dem Bunker is einer drin gsessen, ich hab eam einfach ins Gsicht eigschossen. Ich schieß ja im Prinzip aa bloß auf 3 Pixel. Und die seht's ihr normalerweis net. Wie is denn überhaupt Qualität eigentlich vom Stream? Da haben wir noch gar net drüber geredet. Da is er, ich hab genau gesehen. Und down. Sehr gut, passt gut. Solang du dich net bewegst, ganz gut. Ja. Da muss ich mich langsamer bewegen, hä? Was is denn da jetzt einer geflogen? Is das e Granaten? Nein, das is Smoke. Der Feind hat die Eroberung. Ja, da ist keiner, da ist keiner mehr drin. Jeder, der ab jetzt stirbt, wir spawnen mal ganz hinten an der Straßenkreuzung und versuchen wir dann zu verteidigen, haben wir keine Chance mehr. Die haben sich da in jedem Scheißloch einbunkert, da ist keine Chance mehr. Ich weiß nicht, wie wir da reinkommen sollen. Wo haben alle eigentlich? Haben wir schon wieder so ein bisschen verteilt. Ja, aber gut aufgegeben. Ja. Achtung, ich wirf jetzt voraus. Da rennen, einer nach dem anderen rennt da um mich und fällt einfach zusammen. Ja, da fliegen Granaten um. Das sind meine. Achso. Ja, da. Ah, rechts, rechts in dem kleinen Feuer-Ding. Rechts von dir, Flieger. Ja, ja, da, da, genau. Ja, da sind Granaten umgeguckt, hab ich das Gefühl. Da drin, da drin. Da hab ich einen erschossen jetzt durch das kleine Löcherl durch. Alter, schießt er noch? Oh, ja, jetzt rechts daneben auf die Kreuzung. Da han so kleine Löcherl in die Stauern drin, da wo man durchschauen kann. Und von der Weiten sieht man nix Gescheites. Da is er, auf Ping is e Garnison von die Gegner. Wieder han da hinter uns voll Leut. Ich bin verreckt. Scheiße, jetzt die Garni an der Kreuzung auch schon weg. Das haben sie mich gesehen. Die Krüppel. Die Krüppel. Da sind echt ein Haufen Leut hinter uns noch, ne? Outpost? Outpost, oder? Ja, du, 8 Minuten. Gute Frage. Einfach Outpost und pushen. Outpost, pushen, ja. Free Fire, 8 Minuten. Was möchtest du denn sonst jetzt da? Ja. Jetzt pass auf, jeder folgenden Vorschlag, da wir jetzt bloß noch knapp nicht einmal ganz 8 Minuten haben, gewinnen werden wir es nicht mehr. Meine Idee war, wir suchen uns einen neuen Server. Ja, war vielleicht gar nicht so verkehrt. Ja, ja, ja. Ja, damit die ganzen Spasti-Bubis wieder schön was zum tun haben, bis sie ihn finden. Das war gar nicht so verkehrt. Ja. Und wir haben, seh ich das richtig, dass wir mir, es ist nämlich einfach schon 10. Seh ich richtig, dass wir mir genau ein Spiel gemacht haben? Ja. Zwei, oder? Zwei, zwei. Ein Viertel. Ein Viertel, sagen wir's so. Oh, aber das einzige Problem, was wir jetzt haben, ist, wenn wir rausgehen, dann kriegt halt keiner XP. Ja, da jetzt, lass ja, uns die 8 Minuten abwarten. Weißt du was, was wir machen? Weißt du, was wir machen? Jetzt pass auf. Auch für die Leute im Stream. Wir machen es folgendermaßen, wir lassen jetzt die 8 Minuten noch laufen. Free Fire for everybody. Wir schauen mal, dass wir da rumpushen und fertig. Wenn die 8 Minuten da sind, gar sind und die Punkte kommen, dann holen wir uns die XP ab. Dann machen wir 5 Minuten Drinkerpause, Bierpause, Pinkelpause, Raucherpause. Bier, was? Ich lass da ein Video laufen und dann geht's quasi um Viertel nach 10 nochmal weiter mit der nächsten Runde. Dann machen wir noch eine Runde. Also eine Runde, die haben wir auf alle Fälle noch. Ja, aber verstehe die Frage nicht. Was hält da der Chat davon? Ja, wie Extended Stream? Ja, haben wir nicht so Gaudi da, oder? Hallo, das ist Krieg. Der Krieg war nicht um 10 vorbei. Der Krieg war nicht um 10 vorbei, da hat er recht. Der Max Suffbeidel. Ui, Pinkelpause, haben wir etwa wieder in 2017. Ja, wir haben uns gerade in die Vergangenheit bombt. Wieso spawn ich da vorne überhaupt nur? Das ist ja. Dabei kennts mir mal mitteilen im Chat, was für Video das ihr in der Pause sehen wollt. 5 bis 8 Minuten Pause. Was für Video möcht's sehen dabei? Also irgendeins von mir halt am besten, dabei selber werd ich mich net striken. Saugeil, super, in meinen Geburtstag eineballern. Hanni! Was tust du an deinem Geburtstag daheim in meinem Stream? Geh gefälligst zum Saffer, du Zippe! Oh, Best of Visage. Okay, das fangt schon mal gut an. Katzenbaby, das Video kenn ich net. Also, weiß ich jetzt gar net. How to schleudern. How to schleudern und how to schnackseln. Das ist doch einmal ein Plan, oder? How to schleudern und how to schnackseln. Das ist ein guter Plan, glaub ich. Das ist genau das richtige Niveau. Also ich hab auch grad beschlossen, wir haben genau How to schnackseln und How to schleudern lang Zeit für unsere Pause. Ich hab keine Ahnung, wie lang die Videos sind. Lang genug zum Schleudern. Lang genug zum Schleudern und zum Schnackseln auch. Da langt's manchmal sogar zweimal. Ja, ich wollt grad sagen, ich mach das zweimal. Ich mach zwei draus. Und danach hab ich sogar noch 10 Minuten Zeit. Und wird dann noch geschleudert, oder was? How to schleudern beim Schnackseln. Das war eine interessante Variante. Das ist, wenn du CS mit vier Mates spielst, die aber mutest und allein spielst. Ich renn bloß noch behindert viere und stirb. Ich weiß überhaupt nicht, was ich da eigentlich tue. Michael, da, das weiß ich seit einer Stunde schon nicht, was ich eigentlich tue. Lol, jetzt bin ich auch von hinten erschossen worden. Ja, das geht mir voll auf den Sack. Ja, ich bin auch. Oh, ich hab grad zwei Kills gemacht, das war Glanzleistung. Wir könnten auch noch schnell Panzer fahren, 3 Minuten. Nein, lieber nicht. Handpanzer. Handpanzer geht auf 3 Minuten. Nein, ich wollt grad sagen, der Handpanzer geht wirklich auf 3 Minuten. Aber erst, du musst vorsorgen, du musst schon bei Tab 185 mindestens anfangen. Ja, der dauert ein wenig. Ich seh schon, du achtest auf Qualität. Alter, wie kann ich jetzt? Wenigstens einer, der mich versteht. Jetzt hab ich schon kurz Angst gekriegt. Wenigstens einer, der weiß, was ich mein. Was? Ich mein, ich renn aber jetzt auch, glaub ich, zum sechsten Mal hintereinander da aus der Stadt raus und werd erschossen. Ja, komisch, gell? Ich weiß nicht, was ich mir erwarte eigentlich. Der Typ auf der anderen Seite wird sich gerade eine neue Chipspackung aufgemacht haben, weil du zum siebten Mal kommst. Ja, Alter, komm überall rein. Ja, ich spawn jetzt ganz hinten. Wofür heil ich mich eigentlich noch? Wie lang haben wir noch? 3 Minuten oder so, oder? Drauf geschissen. Hau ich das Video rein und dann mach ich Pause. Dann machen wir's so. Der Hans ist, glaub ich, ja, der Hans, du suchst einen neuen Server, wir joinen dann hinten rein. Ihr könnt ja schon mal alle auf den Server gehen, ich join dann hinten rein, wenn ich wieder da bin. Ja. Ja, alt, fett und langsam ist auch eine gute Idee. Weißt, was wir deren? Wir machen mal, also Visage Best of hat mir eigentlich auch gut gefallen. Ja, machen wir Gaming. Vor allem in How to Schnackseln und How to Schleudern ist wieder, da ist ja die Jahreszusammenfassungs-Merch-Video-Sache drin. Da hab ich jetzt eigentlich keinen Bock drauf. Aber abgesehen davon, es gibt grad 20 Prozent bei mir im Shop. Wenn wir schon grad dabei sind, ist mir grad so spontan eingefallen. Also wer noch ein sagenhaftes Vollbier-Squad-Shirt braucht oder so, guter Zeitpunkt. Vor allem für Leute, die vielleicht gewartet haben, bis sie sich mehrere Teile gleichzeitig nehmen, da bist du natürlich mit 20 Prozent besser dran als mit versandkostenfrei, wenn der Versand 4, was kostet der Versand? 4,50 Euro oder so? Ich weiß selber nicht. Ich sag, es ist, ich weiß in meinem eigenen Shop nicht, was der Versand ist. Ich sag, dass es ist. Da wird so viel geschossen. Da wird so viel geschossen. Da wird so viel geschossen. Sind sie halt, wo ist einer umgefallen einfach? Wo haben sie denn alle? Wo haben denn da noch grad die Gegner? Sind wir alle verratzt. Alle sind wir verratzt. Da vorne ist einer gewesen, ich hab gesehen. Zünden wir nochmal Granaten viere. Wird nichts passiert. Da hat einer von den Gegnern gemeint, der muss jetzt da viere luren. Da hast du in 1000 Stück halt gesprengt. Das gefällt mir gut. So, wo seid ihr? Seid ihr auch bloß am Sterben, oder? Nein, ich mach gerade was mit dem Kopf. Was ist denn jetzt passiert? Jetzt hat's mir einfach einen Kopf abgehauen und ich war unter der Map. Das war der Bomber, glaub ich. Ah. Naja, aber alles in allem war's eigentlich eine geile Runde, wenn man so will. Oh, jetzt ist der Bomber übers OP geflogen. Wie lange haben wir noch? 1 Minute ist. Ja, 1 Minute 7. Ich schon mal. Hol mal, hol mal. Ja, ja. Müsst euch auch nicht um da. Das ist mir, ich lass zwei Videos laufen, kann ja sein, dass das gute 10 Minuten dauert, das passt schon. Mister What the fuck? Gut, dass der Birger nie in einem richtigen Krieg war, rennt im Kreis und schreit: „Wo sind die Gegner?“ Ich muss auch ganz ehrlich sagen, ich muss erstens Vollgas zum Pissen, zweitens pass ich schon seit 5 Minuten nimmer aus, wo ich überhaupt umeinander renn. Aber gut, da gehen noch zwei Deaths, da hast du recht. Ich weiß auch nicht, was ich da tue. Nächste Runde wieder frisch ans Werk, was zum Trinken, sauber gebieselt, sauber eingeraucht im Deppenschädel und dann noch eine saubere Runde abgeliefert. Da, ich hab ihn gesehen, ich hab ihn ja gesehen. So, jetzt ist Schluss. Jetzt tickt die Uhr schon. Die Uhr tickt. Die Uhr tickt. Warte, ich mach euch die Musi lauter. Ich mach euch die Musi lauter. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Sehr schön. Sehr schön. Ja, was soll ich jetzt da sagen dazu? Also, Erika, die Deutschen haben halt einfach gewonnen, haben wir leider verloren. Das ist ärgerlich, aber das hilft ja sowieso nicht. So, jetzt tue ich mit Musi wieder runter. Ich hab 39 Kills zu 34, glaube ich. Das ist ganz anständig. Aber im Großen und Ganzen war das eine super geile Runde. Aber ein paar Moves haben super gut hingehauen. Da, wenn wir oben das Hospiz eingenommen hätten, währenddessen wir uns unten durchprügelt haben, das ist super geil gelaufen und genau das ist das, was das Spiel ausmacht. Hoppala, 34 Abschüsse, 31 Tote hab ich. So. Erika. So, hier, Squad, wie schauen wir aus? Haben wir ready for Pause? Jawohl. Jawohl. Ich bin, ja. Okay, dann tät ich sagen, der Hans sucht einen neuen Server, wir joinen mal hinten nach. Diesmal pass ich vielleicht ein bissel besser auf, dass der Streamer-Mode on ist. Okay, warum? Okay, warum? Ja, ich hab nicht, vielleicht auch für den Dampfler und für den Mike, wenn ihr streamt. Wenn ihr das Spiel neistartet, ist der Streamer-Mode wieder aus. Ich tät nie in Versuchung kommen, hellert Lust zum Streamen. Ich wollt jetzt grad sagen, ich werd in meinem Leben nicht hellert Lust streamen, Alter. Verstehe ich nicht, warum. Verstehe ich nicht, warum. Banausen. So. Naus. Ja, dann so eine schöne Map gekommen. Ab jetzt 10 Minuten, 10 Minuten ungefähr, dann bin ich wieder da. Jetzt gehen wir alle sauber aufs Klo, dann holen wir uns noch was zum Trinken, dann rauchen die einen oder anderen eine und dann machen wir nochmal in gut. Jawohl. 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 Dann bis gleich. So, jetzt passt auf. Also, ihr habt euch Dinge gewünscht. Was nehmen wir da? Pass auf. Visage, Birger. Das Erste, was wir uns anschauen, ist Visage. Das dauert genau 10 Minuten, Alter. Das dauert genau 10 Minuten. Brudi. Das ist perfekt. Das dauert genau 10 Minuten. Sag dir ich. Pass auf. Machen wir so. Oder Visage oder Alt, fett und langsam. Ab in den Chat. Los geht's. Los geht's. How to 20 120. Gibt's das? Nein, das gibt's nicht. Visage oder Alt, fett? Visage oder Alt, fett? Alt, fett, Alt, fett, Visage. Alt, fett, Alt, fett, Visage, Visage, Visage. Das ist wieder 50-50, ihr Zipfel-Adams. OFL, Visage, Alt, fett, fett, Alt, fett, Alt, fett, oh, Alt, fett ist vorn, glaub ich, ein bisschen. Nicht viel, aber ein bisschen. Alt, Visage, Visage, Alt, fett, Alt, fett, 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 Visage. Alt, ganz viel Visage, ganz viel Alt, fett. Was soll ich jetzt machen? Leute, mit euch kann ich nicht zusammenarbeiten. Weißt du, was wir jetzt tun? Alt, fett, langsam. So schaut's aus. Es dauert 7 Minuten 50. Hoppala. Hab ich euch schon wieder angeschrien. Jetzt pass auf, da machen wir alles zu, Lautstärkenmixer, bla bla bla. Hat sich schon erledigt. Ist schon in Ruhe. Ist schon in Ruhe. Schluss, aus, Schluss, Schluss, aus, Schluss. So. Kurze Pause. Ungefähr 10 Minuten. Ja, 8 Minuten dauert das Video ungefähr. Und dann sehen wir uns wieder. Holt euch was zum Trinken, holt euch was zum Essen. Wir spielen noch eine Runde mit dem Chaoten-Squad. Vielleicht gewinnen wir diesmal und jetzt viel Spaß mit Alt, fett und langsam. Und mehr sag ich schon nicht. Ja? Dann mute ich mich mal. Bis gleich. Hobbit! Ich bin's, der Birger! Leit, heit gibt's mal was ganz was anderes. Ich hab so ein bissel den Eindruck, in die letzten eineinhalb Jahr ungefähr is unser Community ein ganz Stickerl mehr gaming-affin geworden. Und auf das, was wir da heit machen, hab ich schon so lang Bock, dass ich's jetzt einfach einmal mach. Und an den Rest, Kruzifix, How-To, Musi und so weiter und so fort, gibt's weiterhin. Das wird kein 0815 LP-Kanal. Scheißt eich doch net ab! Los geht's! Ich fail momentan relativ viel in Warzone umeinander. Normal in einem Dreier- oder Vierer-Team, aber heit hab ich einen guten Tag und spiel mal erst solo und hab mir gedacht, ich lass eich da jetzt einfach mal teilhaben, ob's wollt's oder net. Fangen wir an. Im Menü natürlich. Da klick ich erst einmal fancy in der Weltgeschichte umeinander. Weltweit muss ich ja sehen, was für spannende RPG-Skins das ich hab und wie weit ich mit dem Battle Pass bin. Dessen Level, wie wir alle wissen, dein Gameplay, Aim und Positioning-Skill widerspiegelt. Bis die Lobby aufgeht, streiten wir unseren Flauschknädel noch ein wenig um Torwaschel rundum. Da geht die Lobby auf, dreiviertel Gamepad, Aim Assist, Spackos, und freilich freuen wir uns erst einmal ein sauberes Zelt in die Hosen, dass wir mit Inder spielen, weil ein geschmeidiger 800er Ping, der hat in einem Shooter ja noch nie net geschadet. Warm-up, da geben wir natürlich sofort Vollgas und werden erst einmal rasiert. Und gleich nochmal, denk ich mir, setz mein Pro-Level 9000 Aim an, bin ich gespannt, dass ich eine geschissene Auto-Shotgun hab, aber wurscht, da schießt man trotzdem dreimal hinten rein. Da hat der Karl von rechts was dagegen, aber nix hilft besser, als wenn man erst einmal der Mio zweite Raketen zur Gesellschaft in den Himmel aufballert. Geschissen drauf, gleich noch eine hinten rein. Und wir zwingen uns beide. Alle guten Sachen sind bekanntlich drei. Jetzt packen wir High-Level-Skills aus, spielen wir Bavarian Stuka und rotzen wir aus der Luft schon runter. Piffkas, ich land natürlich mitten im Haufen, krieg einen kompletten Schlaganfall, schieß Löcher in die Luft und der Karl rasiert mich schneller aus dem Leben wie der Bockfotzen Apache am Preißen, der an der Ketchup-Semi schnuffelt. Wenn das keine wahnsinnig kompetente Aufwärmrunden waren, nach der ich auf die ersten Anfragen von Cloud 9 warten kann, dann weiß ich's auch nicht. Meine Batschal sind warm, jetzt kann's losgehen, Kinder. Da ich nicht zur Gaudi mit meinem Prothesen-Gichtax aus dem Stahlvogel spring, markiere ich mir in meiner Blutlust erst einmal einen Bounty-Contract. Mache wegen 300 Prozent Speed und schleudert mich in Richtung Untergang. Trotz meiner Zuversicht, dass das Quarry weit genug weg ist, dass nicht zwei Fußballmannschaften hinspringen, schau ich kurz gekonnt rundum. Wie angenommen, ist nicht recht viel los. Bis der 4000 km/h Sepp meint, er muss jetzt da von links einer bredeln. Ich zieh natürlich einen Schwanz ein, dreh ab und snap mir erst einmal eine graue M4. Stell fest, dass ein Menschenmäher-LMG eigentlich viel geiler ist und packel aber dann doch die Kacknoob-RPG ein, damit ich mein Kartoffel-Aim ein wenig kompensieren kann, wenn's drauf ankommt. Dann aber fängt der Ernst des Lebens an. Mein geschultes Pro-Gamer-Ohrwaschel nimmt einen Hauch von Steps wahr. Da ich auch nicht mehr der Jüngste bin, check ich nicht sofort, dass er von oben kommt. Trotzdem rasieren wir erst einmal die Arme aus der Fotzen, wo der Rest vom Magazin hingeht, das weiß bloß das Mündungsfeuer selber. Geschissen drauf, Kacknoob-Kanone haben wir nicht zur Gaudi dabei, werd schon richten, aber die hilft auch nicht. Da push ma nach, ich denk mir, und probier's mit einer Stun-Granate. Seh, dass ich das offenbar gefährlichste Trophy-System der Welt aufgestellt hab und lauf in maximaler Panik einfach einmal davon. Loadout Time, Baby! Pro-Gamer, der ich bin, schleudert mir das erst einmal sauber unter den Zug rein. Da man total Open Field auf die Waggons eh kaum gesehen wird, ist das nicht so tragisch. Außer mit der Grau, was auch sonst, die spielt ja jeder, die muss gut sein. Nope, denkt sich der Surprise, Surprise, Louis, von links. Aber Pech gehabt, Louis, ich hab meine fünf Aimbot-Sekunden des Tages. Wiederschauen, Dankeschön. Zurück zum 4000 km/h Sepp, der auf meinen Heartbeat piept und kurz darauf eh schon mit seiner Sniper auf 12 Meter aus dem Loch blitzt. Ich zieh wieder mal bloß die Arme aus und probier's hinten nach mit dem professionell platziertesten C4, wo gibt. Wurscht, gut, dass wir zwei dabei haben. Ach, wieder nix. Der Sepp, sneaky wie er ist, luert durch die Stirn und zieht mir ebenfalls die Arme aus. Sepp! Langsam gehst mir auf die Nerven, Sepp! Da gibt's bloß eine vernünftige Antwort drauf. Kacknoob-Kanone to your face, Sepp! Tja, aber sneaky peaky kann ich auch. Schleich mich unten eine und schieb beim Sepp finally seine verdienten Kugeln durch Treppen in seine zusammengekämmten Kampfstiefel. Der Sepp hat da oben offenbar dabei eine Bank ausgeraubt und klaubt so viel Kohle auf, dass ich im Hintergrund einen leisen E-Mail-Sound vom Finanzamt hör. Okay, erst einmal die Wirtschaft ankurbeln, investier in zwei UAVs und klaub endlich meinen wohlverdienten Bounty-Contract auf. Markier mir die arme Sau und mach unseren Usain. Nope! Denkt sich der komplett lost Manfred und blinkt erst einmal auf meiner Minimap von rechts daher. Ich hab das Gefühl, der Mann ist komplett brain AFK, bratzelt ihn aus dem Leben, aber freu mich, dass er mir eine Gasmaske als Opfergabe da lässt. Press F for Respect für den Kacknoob Manni, weil bei dem bin ich mir nicht ganz sicher, ob er gewusst hat, was er da tut, und irgendwie tut er mir leid. So. Kann ich jetzt bitte schön mein Bounty machen, das seit 20 Minuten in der Scheißbude hockt? Nope. Denkt sich der Fallschirm-Franz und schwingt seinen Hintern 5 Meter vor mir vom Himmel. Da krieg ich direkt einen spontanen CS:GO-Flashback und geh in Full Russen Rush B Blade Mode. was erstaunlicherweis viel besser hinhaut, wie ich gemoant hab. Gut, dass der Bounty Benny natürlich immer noch in seiner Bude hockt und wahrscheinlich die vierte Shisha raucht. Kackknopp-Kanon erinnert ihn aber höflich dran, dass Rauchen ungesund ist. Kurz drauf macht er einen auf 4000 km/h Sepp und stirbt den gleichen dreckigen Tod auf der Treppe, wie er es verdient hat. Und wieder hör ich leise im Hintergrund, dass mein E-Mail-Postfach übergeht und das Finanzamt mittlerweile an der Haustür Sturm läuten angefangen hat. Was tät man mit den 14.000 sonst alles UAVs und Equip kaufen? Bei dem Lauf und mehr als Dusel als Verstand-Gameplay ist auf die 4500 für den Buy-in total geschissen. Braucht man nicht. Die nächste Open-Field-Lücke ist auch gleich gefunden und darf sich erst einmal eine Runde über meine stundenlang geübte Recoil-Control freuen und kann von Glück reden, dass ich kein RPG-Mun mehr hab. Big Brain, das ich bin, renn ich natürlich wildballert mit einem Puls von 280 plus hinten rein und hab das Glück, dass die Lücke keine Platten dabei gehabt hat. Im Augenwinkel krieg ich mit, dass der Michael Bay vor mir grad offensichtlich Transformers 28 dreht und der Bumblebee explodiert. Da kann der Cowboyhut gar nicht weit sein, dem ich erstmal blind mit dem Thermaler schönes, zu wenig laut ausgesprochenes „Habe die Ehre“ schick. Nope! Denkt sich der Cowboyhut Karl und gibt mir einen sauberen Heady in meinem Vollsprint. Und da ich keine Freund hab, muss mich das Revive-Kit aus der Scheiße kriegen. Der Cowboyhut Karl geht in Blind Greed Mode und kassiert auf der Stelle zu Recht dafür seine wohlverdiente Quittung. Und ich sag's euch, wie es ist, in dem Moment verspür ich eine kleine Erschütterung der Macht, wie er seine Maus aus dem Fenster wirft und das Spiel deinstalliert. Alter, wenn die Aktion einmal kein Like und ein Abo und mindestens Glocken wert ist, dann weiß ich's auch nicht! Die nächste arme Sau ist auch nicht weit und kriegt erst einmal mein Magazin in die Bandscheib. Offenbar hat aber der Kasperl auch keine Freund und schmust eine Runde mit seinem Revive-Kit ums Eck rundum. Da ich jetzt schon sieben Leute ins Gulag geschickt hab, was über ihr Versagen nachdenken können, wird mich der Revive-Kit Karl auch nicht aufhalten. Einmal ausziehen und gleich nochmal und wieder schauen. Und so werden aus sieben nachdenkliche Leute im Gulag acht. Die nächsten Hamperer sind auch nicht weit. Aus ist der Hausdach-Hans. Knocked gefällst mir einfach besser, Hans. Weg mit deiner Arme. Umfallen tut er natürlich wieder nicht, weil der Kass. Aber all of a sudden, der zweite Hausdach-Hans appeared. Tja, Hans, nicht dein Tag heut. Der erste Hausdach-Hans hat sich kurzerhand in Im-Haus-Hans umgenannt und luert aus dem Fenster. Mein Pro-Gamer-Auge übersieht das, wird grantig und schickt ihm natürlich zwei verzweifelte Raketen, die absolut nix bringen. Panik! Zone geht zusammen! Und in meinem unachtsamen Übermut steht der Habedere-Rudi auf der Straße und schickt meine dumme Gichtfotzen da hin, wo's schon vor einer Viertelstunde hingehört hätt. So schnell kann's Leben als Pro-Gamer beendet sein. Wie angenommen, bin ich wahrscheinlich einfach zu alt, zu fett und zu langsam. Tja, bin ich wieder. So, war knapp, war knapp, war knappe Geschicht. Aber wieso? Maul halten. So, jetzt pass Obacht. Machen wir das zu, das machen wir auch zu. Schauen wir stabil aus. So, haben wir wieder da, oder was? Schauen, ob Autoplay an ist, oder? Nix da, bin genau richtig gekommen. Da hab ich die zwei Hunderl noch schnell ein Gutti gegeben. Das heißt Gutti, damit die waren schon brav. Ja, eine hat die klar beit, aber war gut. Flo, dich hab ich übersehen mit deinem Zwickel. Merci für die Bierkass. Die nimm ich. Bussi, merci dir. Und einen Katzbrocken hab ich auch noch schnell gefüttert. Da hab ich aber leider Gottes einen Gnädel, zeig einen Gnädel. Ein Gnädel seht's im nächsten Video. Genau mein Leben, nur dass ich kein Warzone spiel. Älter bin, viel fetter und dadurch langsamer. Perfekt getimt. Ich hab mir's grad gedacht, ich hab's aus der Entfernung gehört, so dass der Abspannmusi läuft und ich so, ah! Schnell. So, aber muss ich mir noch schnell mein Getränk aufmachen. Pass auf. So, wunderschön. Ah, köstlich. So, jetzt schauen wir mal. Birger, du asozialer Wichser! Kruzifix, wer ist überhaupt noch da? Hallo! Da heißt der Birger, Discord, F. Rudi aus Buddel. Mona Lisa. Der Maltran, was saufst du da? Das sag ich dir nicht, weil ich nicht zahlt werd dafür. Sag ich dir, was ist? Nein, ich bin ein bissel Dr Pepper süchtig. Darum hilft nicht. Ob ich mir da drei Paletten gekauft hab auf Amazon, keine Ahnung, kann sein. So, schrei nicht so, heißt's. Oh, Mister White, du bist doch auch lang genug dabei. So, jetzt Moment, da muss ich meine Hosen noch hinrichten. So, jetzt pass Obacht. Dann gibt's mal die kurze Wieder-wach-werden-Tröte, falls sich das grad irgendjemand beim Einschlafen anschaut. So. Oh, der Herr Wenninger schreibt: Bring mal mehr Warhammer Tabletop. Ganz ehrlich, mittlerweile hat das Warhammer-Video fei über 22.000 Aufrufe und irgendwie hab ich so das Gefühl gehabt, über Ostern hat das im Algorithmus ein bissel angezogen. Und da haben völlig fremde und völlig neue Leute darunter kommentiert und so. Freu ich mich. Vielen herzlichen Dank, ganz ehrlich. Schauen wir mal. Ja. Oh, der Heisenzwerg Bavaria schreibt: Wo bist denn du? Warum weiß ich das? Ist das der Flaschler? Warte, hören wir mal ins Discord, was der Rest treibt. Werden so weit fahren, wie die ist. Bin wieder da. Ja, servus, grüß Gott. Wir schauen mal aus. Wir haben uns selber. HLL. Ja, aber ich bin jetzt bei den Amis, ja, passt. Ist der Heisenzwerg, ist das der Flasch? Was? Heisenzwerg? Weiß ich nicht, war eine Vermutung. Ich hab mir gedacht, vielleicht hab ich einen Glückstreffer. Ja gut, ich join noch, ich join am Flaschl Sepp. Ja. Nein, am Dampfler join ich. Beitreten. Ich hab da, glaub ich, einen Invite geschickt, ja, oder versucht hätte ich's. Ja, hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. Ich hoff, du kannst drei, weil ja, drei Spieler. Drei ja, okay, Spieler sind vor allem, das passt schon. Ja, schmatze. Machen wir schnell aus. Oh. So, Knädelwutzler, merci für den Zwickel, Bussi aufs Nuss, ich bin noch da. Ich muss nicht mit dem Zwickel schmeißen, du Zipfeladam. Merci dir. Der Grab schreibt: Kimmst aus der Spätschicht und wer koppelt di an? Der Birger. So muss das sein. Hashtag Koppelfetisch. Bäh, ich mag das gar nicht eigentlich. Das tut mir halt ganz gut, ich hab jetzt grad so hart eingesoffen, da hat's mir einfach einen rausgehauen. Aber ihr wisst, dass ich das normalerweise nicht mag. Zumindest nicht im Stream. So koppel ich auch umeinander. Ah. Ja, Birger-Videos, Beste. Mr. Species, das freut mich sehr. Ja, ist früh, kein Bock mehr auf Elden Ring, schreibt die Lea. Momentan nicht, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich hab jetzt, weiß ich nicht, 70 Stunden oder so. Und ich hätt nicht so viel umeinander dredeln dürfen. Jetzt hab ich einfach keinen Nerv mehr, grad für die harten Gegner am Schluss. Stickt mich nicht. Ich frag mich nicht, warum. Schauen wir mal. Am Montag? Sterben am Montag? Ich weiß schon, was wir am Montag tun. Hashtag Retro-Reise. Ab in den Chat. Und am Mittwoch eine Runde Factorio. Na, sicherlich. Na, sicherlich. Was ist am Montag Hell Let Loose schon wieder? Ist das ernst, oder was? So viel Bock auf Hell Let Loose. Ja, ganz ehrlich, mir ist ein bissel zwider mit Hell Let Loose, weil ich halt wirklich gar nicht auf den Chat aufpass. Gut, das tu ich so auch nicht viel, muss ich auch ganz ehrlich sagen. Aber ich hab zumindest einen Chat im Blick, damit ich weiß, was die Leute schreiben, wie es läuft und so weiter. Und hab einfach irgendwie ein besseres Gefühl dabei. Das kann ich bei Hell Let Loose nicht machen, weil ich sonst, ich muss mit den Leuten schmatzen und was drin abgeht und so weiter. Aber weiß es eh, was ist. Ich bin's, der Bounty Bene, und da bin ich daheim. Was sagst du zum Johnny Depp? Ja, das sag ich dann, wenn die Verhandlung fertig ist. Aber ich hab schon ein paar Videos gesehen, ein paar so Ausschnitte. Der ist grad in fetter Verhandlung mit der Amber Hart oder Heard oder was weiß ich, was heißt. Flo! Grüß dich, Alter! Grüß dich, Alter! Zurück, merci für den Zwickel. Bussi aufs Nussi. Hell Let Loose find ich auch gut. Alle finden Hell Let Loose irgendwie gut. Also, es ist auch einer der besten Shooter, die es gibt, ganz ehrlich. Ich sag dir, was es ist. Sainte-Marie du Mont, das ist unser Map, Leute. Jetzt rasieren wir richtig. Jetzt rasieren wir richtig. Wir gehen mal Amis. Da, lehnt euch zurück. Hört ihr den? Das ist the sound of the police, wollte ich grad sagen. Das ist the sound of the Panzer. Zocken, Alter. So, wo sind wir? Wie schauen wir aus? Ah, wir schauen schon wieder gar nicht gut aus. Wieso schauen wir schon wieder so schlecht aus? Was ist da los? Na gut, schauen wir mal. So, zurück im Bunker. Los geht's. Lehnt euch zurück. Ich hoffe, ihr habt euch was zum Trinken gekauft. Ja, vor allem am Samstag um halb 11. Ja. Nochmal schnell reingegossen. So, ja, ich weiß jetzt auch nicht. Was haben wir für ein Squad? Was haben wir? Fox, oder? Fox, Foxtrot, ja. Ja, ich schicke eine Einladung und dann brauche ich einen kurzen Statusbericht, wie wir da stehen. Oh, wir haben nicht weit gekommen. Haben wir nicht weit gekommen. Die Nades machen gar nichts beim Panzer, gell? Kruzifix. Also, wir pushen quasi einen Schutzraum, sehe ich das richtig? Der Panzer lebt noch, der braucht noch einen Hit, ne? Ich hab nix. Oder Nein! Wo ist der Panzer? Wo sind wir? Ich kenn mich keinen Stecker. Oh Gott, da ist der Panzer. Panzer steht da. Oh Gott, der dreht sich Richtung mein Gesicht. Ein Pionier mit einer Lötlampe, der reicht für den Wichser. Vielleicht gelangt der Granaten. Nein, nein. Granaten tun gar nichts, glaub ich. Haben wir keinen? Wo ist denn der ATler? Achtung, Deckung, Deckung. Ja, der ACler müsst sterben, dass er wieder Muni hat. Ich hoff, die muten mich jetzt mal, wenn ich jetzt Englisch red im Game. Tank is down, Tank is down, Tank is down. Ja, der lebt noch. Ja, die Rase doch noch. Ah, wo häng ich? Ja, der brennt doch noch. Jetzt bin ich gestorben, ich spawn wieder, dann schieß ihn weg. Ja, passt. Gebt's mir 10 Sekunden. Auf das warten wir dabei, ich schau hier auf die Map, was wir drangen. Das is ziemlich einfach. Oh, die Viehställe werden eingenommen. Fuck. Oh, scheiße, die Viehställe werden eingenommen. Ist wurscht, der Tank muss trotzdem weg jetzt. Move Marker F. Wir gehen mal zurück zu den Viehställe, weil wir da nichts mehr reißen können. Los geht's, lass den Scheiß. Ja, obwohl, nein, tu den Tank noch schnell weg, ja. Ja, ich versuch's. Ja, Anti-Tank kann ja oben bleiben. Ja, einer bleibt beim Anti-Tank. Nein, der hat nicht getroffen. Doch, der hat getroffen, aber es macht irgendwie keinen Damage. Das komische Panzer. Ja, weil ich ihn seitlich an der Kette getroffen hab. Wo bin ich jetzt erschossen worden, Alter? Ich komm schon wieder gar nicht klar. Draußen im Feld hockt ein Sniper. Lucky, Hans und ich gehen wir retour. Ja, alle jetzt dreht sich der Wichserpanzer zu mir um, wirklich? Ah, fuck my life. Ja, scheiß auf den Panzer, der ist sowieso wieder tot. Ja, jetzt sind wieder alle Spawnpunkte weg. Wir spawnen mal in der Mitte und Warte, ich kann einen OP setzen. Warte, ich setz OP. Ja. Soll ich neispawnen? Oder soll ich laufen? Ah, OP steht. Ich lauf, okay. Wo haben wir einen OP? Ah, da ist er, ja, passt, passt, passt. Ja, Move Marker und Viehställe einnehmen. Wir haben eh schon wieder am Captain, das kriegen wir schon hin. Und dann bewegen wir uns komplett südlich, 90 Grad zum Schutzraum. Aber das machen wir dann, wenn wir die Viehställe haben. Jetzt bleiben wir wieder ein bisschen zusammen und schauen wir, dass wir das einigermaßen koordiniert rumkriegen. Ah, ich warte mal da rein. Haben wir alle? Eins, zwei, drei, vier, jawohl, wir haben alle. Mike? Mal einen Pio, weil wenn die da einen Panzer, Seppen da alle dabei haben, dann ja. Ist das Schädel nach unten, da haben überall Sniper, hab ich gehört. Ja, genau. Bin schon down. Alter, echt? Ja, da oben, da oben, die Holzhütten, die Holzhütten. Da unten. Glaub ich, hab ihn. Ja. Ich komm gleich besser Deckung geben, warten wir, bis der Rest respawnt. Lucky, halt dabei eine. Ja. Ja, der ist hin, ne? Ja, der ist hin, ja, der ist hin. Passt. Passt, passt, passt. Haben wir alle, haben wir komplett? Du darfst aufhören. Ja, der Sepp kommt nachher. Move in Richtung Viehställe. Ein bisschen weiter links halten. Ja, ja, da ist schon alles zusammengeschossen worden da drin. Und Schädel oben, Schädel oben, Schädel oben in der Hocken. Weil die von rechts da rumschießen. Ja, ich weiß ja. Ja, die müssen wir lassen, bringt alles nichts. Ja. Nach der Baumreihe 90 Grad links. Gegner, Gegner. Vor uns, direkt vor uns. Ich triff ihn halt. Scheiße, ich hab nicht nachgeladen rechtzeitig, Kruzifix. Ich triff ihn nicht. Krieg ich von hinten. Ich bin der Einzige, der immer in Wo ist mein Red Dot, verdammt? Passt schon, passt schon, passt schon, passt schon. Wo ist er denn jetzt? Einen hab ich erschossen da vorne, aber der hat nicht Da waren mehrere, da waren mehrere. Da waren mindestens zwei oder drei. Wo waren die da vorne? Bei den Holzstapeln oder was? Da ist einer. Da vorne, ja. Ja, er sieht mich sofort, weißt? Ah, mich auch jetzt. Ja. Also manchmal denk ich mir einfach schon, ob das da alles hundertprozentig legit ist, ich weiß auch nicht. Aber gut, nochmal, selber Versuch. Ah, wo? Oh, scheiße. Unter Negani, oder wie? Das heißt, nein, nein. Unter einem Outpost. Ja, unseren Outpost das heißt, ne? Und verteidigen. Das ist wichtig, den darf man nicht verlieren. Außer du sitzt. Kann ich mal auf die Map schauen, ob das Ding noch heiß ist? Nein, ist wieder. Ah, ist, ja, ich hab einen erschossen, ich hab einen erschossen, passt, ich hab ihn. Achso, der Sepp ist noch vorn. Hans, vielleicht kannst du einen Outpost da setzen auf Ping. Ja. So dass halt die von drin aus nicht hersehen. Wir haben übrigens Gegner-Movement auch da unten an der Mauer. Oh, noch hinter dir? Ja, in Laufrichtung. In Laufrichtung an der Ridge. Bin down. Lol. Ja, wie ist denn das gegangen? Ah, den war gerade eben noch ein Gegner. Wir dürfen halt auf keinen Fall unseren Outpost verlieren. Sonst, der ist wieder heiß, Outpost ist wieder heiß. Ich versetze den Outpost. Ja. Ja, gleich, was? Ja, das war wichtig. Er ist weg. Passt. Lucky, da unten, der kann hinter dir hochkommen. Ja, Lucky und Dampfler. Vielleicht ist er aber auch schon Ja, instant, instant. Also da in die Felder sitzen Ja, jetzt ist er hier. jede Passt, Menge sehr gut. Sniper. Ja, er ist nimmer heiß, euer Outpost bei euch zwei, Lucky und Dampf. Aber unser neuer Outpost ist heiß. Ja, super. Ja, ja, weil mir dann natürlich im Cap drin Leit haben, ne? Ja. Alter, steht da ein Vehikel drin? Ist das unseres? Ja, das ist unseres. Ja, das ist unser Panzer, der ist genau richtig. Da han so viel auf der gegenüberliegenden Seite, das ist der Wahnsinn. Ich bin noch nicht richtig gespawnt und bin schon. Ja, die han da unten, da unten, da unten han die. Wo gepingt is. Ja, genau, von da unten. Ja. Lol. Hab ich aber vorher schon mal gehabt, dass die da sitzen. Die farmen da grad hart die Ridge ab. Und Outpost ist immer noch. Ich seh die alle nicht. Ich komm noch nicht rüber, Alter. Die werfen da Granaten her. Schlechte Eingangsposition, was wir grad haben. Ja, ultra, ultra. Ja. Der Outpost hinten, wo der Lucky und der Dampfler grad gekämpft haben, wo wir hergekommen sind, der ist auch schon wieder heiß. Da, die haben ja da. Leck, der direkt da, ja. Hab en, der, wo dort direkt gelegen ist. Schön. Der Outpost ist ja nicht mehr heiß. Die nehmen den letzten Punkt. Ja, wir müssen eigentlich da nicht rein, ne? Was hat denn unser Panzer da drin eigentlich? Da ist der durchgefahren und hat zugeschaut und gewunken, oder was hat er denn da? Komisch, wenn der Panzer auf uns zufährt, dann rasiert er uns auch weg. Was holt's denn da rein? Ja, ist durch. Ja, kurz vergessen. Ja, wer tot ist, nimmer am Outpost spawnen, sondern an der Garnison 01. Verteidigung Winters Landung. Die, wenn wir verlieren, aber dann ist halt klar. Ja, da han so viel, das kannst vergessen. Ja, ich hab 30 Sekunden, Alter. Wie verteidigt man Winter? Ja, ist egal, das hilft eh nicht. Ja, ja, machen wir ja. Wo ist die scheiß Winters Landung? Soll's als Warm-up. Ping. Ich wart da auf euch, auf Ping. Alle in das Gebiet da rein. Wir müssen den Cap aufhalten. Was? Hä? Hä? Was hab ich? Lol. Das bin nicht ich. Das bin nicht ich. Das ist irgendein Spacken. Dampfex. Ja, mit Ohren. Ja, ja, ja. Ja. Hört ihr mich? Ja, ja. Ich bin ja ganz lustig unterwegs. Wo hat's denn jetzt gespawnt? Auf der Garni. Auf der Garni direkt. Ah, ja, ja, passt. Letzten Punkt verteidigen. Ihr müsst euch schicken zum Einerlaufen. Da oben ist schon. Scheiße. Weg, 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 weg. Zurück, zurück, nicht, Lucky, zurück, zurück. Ja, passt. Ja, ob die OP so gut ist, weiß ich nicht, aber besser wie gar keiner, ne? Besser wie gar keiner. Granaten in Richtung Ping. Granaten in Richtung Ping. Bissel links, bissel rechts davon. Obacht, da oben. Seh nix. Auf mein Ping. Oh, da sind, oh. Alter, ich muss da um, da sind grad Supplies runtergekommen. Ach, leck mich am Arsch. Platz, Platz gemacht. Die kriegen Winters Landing nicht. Die wollen ja grad Garni platzieren. Ja. Direkt neben meinem OP. Also auf der anderen Straßenseite. Also Tank um, Alter. Keine Chance. Wo, Tank? Ja, ich bin direkt umgefallen wegen Tank. Kann er nicht einmal markieren, oder nicht einmal auf der Karte nachschauen, wo das war. Boah, nee, ich hab ihn gefunden. Gefunden. Muss mich heilen. Oh mein Gott, der hat mir einfach eine Granate ins Gesicht geworfen. Was, ein Low-Kick gegen einen Dampfler? Warum denn? Ja, das ist der falsche. Das ist der falsche Express. Sau witzige Leute da. Ja, das bringt eh nichts, oder? Lauter, ah, ja. Pros. Ich hab sein Steam-Profil gefunden. Sehr schön. Okay. Das ist halt ein richtig trauriger Bursch, der halt sagt, das ist keine anderen. Ja, der einfach nicht angelangt wird von irgendeinem weiblichen Objekt. Was treiben denn die anderen da bitte? Was is denn gscheiter, die rechte oder die obere? Gar net. Okay, die obere is weg. Passt. Sehr gut. Wie schaut denn der Punkt aus? Mir hammer alle da hier unten, oder? Hoppala. Ja, mir cappen's wieder, aber. Dass mir da jemals nochmal rauskommen. Ah, da oben. Auf Ping. Ja, keine Chance. Ich glaub, ich hab zwei erwischt. Aber was, oh mein Gott, nein. Wisst ihr, was das Traurigste überhaupt ist? Dieser komische Dampfer-Express-Trottel da. Ja, das ist der gleiche wie die vorher. Ja, ja, das ist der, wo uns vorher schon gezinkelt hat. Es ist ein Preis. Na, nicht auch noch. Es ist Preis Revenge. Oh nein. Alle, alle, nur nicht den. Kommt's einmal zu mir außer. Seht ihr mich? Ganz, ganz in Laufrichtung rechts außen. Ja, kommt's da außer, kommt's da außer. Nee, verbind mich nur. Wir flanken mal außen rundrum. Ei, ei, ei. Schauen wir, dass wir an das Gebäude umkommen und da unseren Outpost setzen. Auf Ping. Ich hoff jetzt einmal, dass das keine Granat war, die so vor mir hingefallen ist. Da, wo der Caboose ist. Ja, ich bin da auch grad gespawnt, das ist direkt am HQ. Das ist direkt am HQ. Der Stahlkern-Sepp bleibt da, wo er ist, da kommen wir nämlich gleich hin. Ist der Hans da? Ja, ich bin hinten. Haben wir einen OP ready? Ah, ich bin tot. Fuck. Ich bin kein Medic leider diesmal. Wer hat denn jetzt da erschossen? Ja, der Tank müsste halt sterben, da ist der jetzt bald einmal hin. Hinter mir, hinter mir! Mein Gott, du Hurensohn. Ja, das ist der. Ja, und dann kannst du mich nicht einmal erschießen, du scheiß Drecksnoob! Mein Gott, bist du ein erbärmlicher Scheißidiot. Du hast deinen Verbündeten abgeschossen, ja. Weißt, wer sitzt denn daheim hin und sucht unseren Namen in irgendwelchen Serverlisten? Da gehörst du sowieso eigentlich so, na, sag's nicht, Birger, weil der Kanal gesperrt wird. Sag's nicht. Sag's einfach nicht, was mit dir da gehört eigentlich. Aber jetzt warte mal, da können wir, lass mal schauen. Warten, wir jetzt ganz da oben, okay. Ah, von hinten irgendwo was. Ach, das ist der andere Sepp wieder, ja. Oh, vor uns. Ja, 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 zurück an die Mauer, zurück an die Mauer. Wir warten auf den Hans, wir brauchen den Outpost da herum, sonst bringt uns das gar nichts. Haben wir den Punkt wieder? Ja. Wo ist denn Hans? Hans? Tot. Der Hans ist schon wieder tot. Der Hans ist wieder tot. Ja, ich spawn am OP. Ja, dann pushen wir vier. Wo ist der Lucky? Da ist der Lucky, da ist der Dampfler. Und der Mike, ja. Mike ist schon einen Meter weiter vorn. Gehen wir Mike hinten nach und schauen wir, ob wir da irgendwie zurückkommen. Ja, wir haben da grad ein bissel aufgeräumt. Der, ich weiß nicht, wie der heißt, der Norman. Der Norman und ich. Oh, da haben noch die gegnerischen Supplies, die mach ich mal kaputt. Der Norman und ich haben da grad der Mister Löwenbräu. Mister Löwenbräu aus dem Dampfexpress-Stream. Aus dem Mike sein Stream, Entschuldigung. Mit Ketchup. Alter, ist das ein Bass. Oh, wie geil ist das? Mister Löwenbräu, this is not the real Dampfexpress. It's a troll bomb. It's a trap. It's a trap. It's a trap. God damn it. Da unten vor der Gegnerfahrzeug, das ist nicht unseres. Boah, ihr lauft mir halt einfach vor die Flinten rein. Einfach drauf. Das ist halt jetzt das Problem, die, scheiße, ja, man, Army ist Friendly Fire, ist doch normal. Ich bin irgendwie Vollgas lost, ne? Ja, das stimmt. Da kommen schon wieder gegnerische Supplies, aber. Sammeln wir uns einmal ein bissel. Mike, machen wir ein bissel langsam da vorne. Direkt vor uns Supplies. Ja, jetzt kommen die zwei wieder. Wir haben zu dritt da vorne. Wo ist der Rest? Der Rest hinter mir, oder was? Ja. Nein, ich bin beim Mike. Gegner-Supplies? Die Supplies. Gegner-Supplies, ja. Wir bewegen uns Richtung Gegner-Supplies. Das ist hinter dem Heisel auf Ping. Ich bin auf die Supplies. Zerstör's mit F. Press F for destroy. Press F. Einen hab ich, einen hab ich. Sehr schön. Wo haben die Supplies runter? Hinter dem Heisel, wo du drin bist, glaub ich. Hä? Da, Hans. Ist das doch? Nein, oder? Hä? Ah, das sind Raketen. Beschossen. Da, überall, da haben mehrere Deutsche, da haben mehrere. Ja, den im Trench drin hab ich grad. Ja, ich hab einen Outpost kaputt gemacht. Nice, nice, nice. Ich leg da meine Supplies ab. Haben das Supplies da? Nein, haben sie nicht. Na, das is so e Raketen, die am Boden liegt. Oh, heiß, heiß, heiß. Beschuss, Beschuss. Birger, Infanterie gegenüber. Granaten Richtung Ping, wer welche hat. Oh ja, da han mehrere. In dem kleinen Kabuff dahinter. Beware of nades. Oh, am Madi kann ich jetzt gleich in die Luft sprengen, wenn's blöd läuft. Wo waren da hinten an dem Holzhaufen? Ich geh viere zum Madi. Madi, alte Hütte, Madi! Was machst du hier, du? Ja, ich push, kimmt jemand mit mir rechts da an den Holzhaufen und mit dir? Das sind die LKW-Leute, die wo da ausgestiegen sind. Auf mich schießt noch irgendwas. Da is ein Outpost herin. Da ist einer down. Irgendwas schießt noch auf mich aus meiner Richtung. Nein, das ist ein Gani. Das ist ein Gani, ich bau's grad ab. So, schaffst du das? Ja, nice. Ist down. Nice. Sehr schön. Ich muss mich heilen. Sehr geiler Move. Sehr geiler Move. Schönes Ding. Schön. Nicht aufhören, nicht aufhören, nicht aufhören. Schön da herpusht. Alter, hinter mir, wir warten mal. Ah, das ist ja unser. Wieder der andere Trottel. Meine Güte, Mann. Wie behindert kann man sein, sag. Was? Oh, also Madi. Dampfexpress, Dampfexpress. Ja, ich hab ihn jetzt grad gekillt. Madi! Ja, Spasti. Madi, I need you. Oh my goodness. Madi, please help me. Dankeschön. Kann man irgendwelche Supplies haben, oder was? Oh Gott, kannst du mich heilen? Komm her, heilen. Oh, Alter, die setzen an Airhead. Madi, bester Mann am Platz. Da hinten irgendwo. Chat, press F für den Madi. Was ist denn da hinten? Du kannst nur alle 11 Minuten einen Votekick ausführen. What the fuck? Danke dir. Hier, neben Winter's Landing. Jo, wir haben Votes den Huhn einmal raus jetzt, weil ich echt keinen Bock mehr hab. Wir machen das. So, wir gehen jetzt in den Schützengraben rein. Alle zu mir halt auf Ping, dass wir alle einigermaßen beieinander sind. Und bewegen wir uns den Schützengraben entlang bis zum Ping. Han alle ready oder möchtest du noch irgendjemand kicken? Haben wir Move Marker? Haben wir Move Marker? Wir müssen zurück, wir müssen zurück. Wo wolltest du hin? Warum? Oh, schau mal, wir müssen tatsächlich zurück, da hast du recht, das hab ich nicht gesehen. Ja, zurück, Kommando zurück nach Winter's Landing. Ja, weil auf einmal, ey, das ist Wahnsinn. Mir war mal ein Trupp. Trottel. Mir war mal ein Trupp, der da vorpusht hat, und auf einmal ist halt das komplette Team mit. Mei, bist du ein Vollspast, du Wichser, du gehörst wirklich, du gehörst erschossen. Entschuldigung, jetzt hab ich's gesagt. Ich mein natürlich im Spiel. Erledigt. Oha, oha. Oh, ja. Irgendwo vor uns. Da gibt's einfach ein paar einsame Hurenkinder, die sitzen jetzt daheim und meinen, sie müssen die Leute den Spaß kaputt machen. Ihr gehört alle angezündet. Oh, jetzt dürfen wir uns aber schicken. Hast du einen Outpost ready? Jupp. Den kannt ich brauchen. Ja, ich hätt ja da, du kannst ja bei der Gani noch, oder, außer, ja, die hat ewig, die hat noch ewig, aber jetzt ist schon wurscht. Ja, unter der Gani ist ja noch mein alter OP. Ach, den hab ich nicht gesehen, ich hab zu weit rausgezoomt gehabt. Naja, egal. 10 Sekunden. Movet's auf alle Fälle rein. Wir nehmen's schon wieder ein. Schaut schon gar nicht so schlecht aus. Ja. Oh, keine Ahnung. Wo ist denn jetzt der Schuss? Schaut schon gar nicht so schlecht aus. Oder so Querschläger oder so, so. Der Darkwing Duck schreibt, der Darkwing Duck schreibt: „Ihr erinnert mich an Werner.“ Werner! Ja, falscher Dialekt, Bruder. Wieso genau spawn denn ich da eigentlich nicht? Da an der Mauer? Jetzt hab ich einen Spawn übersehen. Darkwing Duck, wegen dir hab ich einen Spawn übersehen. Du bist schuld. Nicht ich und meine Behinderung, sondern du. Werner, tut das not, dass das MG so laut ist? Hey, weißt du was, ich bleib gleich da herunten, weil ihr könnt dann wieder zurückkommen. Sag mal, wer holt? Ach, das ist der Lucky, der wo da eigentlich. Ah, ja. Alter. Schau dabei da im Boden. Dann weiß nämlich der andere Spacko nicht, wo ich bin. Problem ist auch, der Idiot zeigt ja auf der Map. Der tut sich die Mühe und rutscht die komplette Map durch. Sag ihm halt nicht auch noch, wie er es machen soll, du Spacko! Scheiße. Scheiße, war eine blöde Idee. Das sag ich halt nicht auch noch. Wo rennt's denn hier hin eigentlich? Ja, da hinten ist irgendwo OP, also das liegt da im Dreck. Die ganze Zeit. Wir haben auf Winter's Landing haben wir wieder eingenommen. Kommen Sie zurück. Ja, ja. Das, jawohl. Ja, das ist ja. Du hast dafür gestimmt. WTF, WTF, vote yes, vote yes. Brauchst, glaub ich, nicht Englisch schwätzen. Natürlich bleibt er im Spiel. Mein Gott, leider. Wir haben da unten noch Infanterie, ja. Infanterie auf Ping. Infanterie auf Ping. Dann komm ich auch mal grob in eure Richtung. Alter. Weißt, wie oft kann man eigentlich Team killen, ohne dass man gekickt wird? Was ist denn das für ein Scheiß eigentlich? Ja, sponsern. Achso, ihr habt den OP versetzt, einer. Wir müssen da oben jetzt sein. Da ist ein anderer. Ja, na, wo ich doch eigentlich schon. Jetzt wurde ich bestimmt. Habt ihr es auseinanderzupft für den Dorf, Alter? Der Mozart schreibt auch, fliegt man da nicht mit genug Eigenabschüssen? Ja, offensichtlich ja nicht. Das glaub ich kann Server einstellen, oder? Du Fleischkäse Berliner ist gleich geil. Ja, ich hab gewusst, dass du Behinderter bist. Oder ich nicht vor. Oh mein Gott, was zur Hölle schießt da? Haben wir wieder einen Panzer von denen da? Ich fürcht, unten irgendwo am Flieger steht ein Panzer, ja. Ich sieh ihn zwar noch nicht, aber. Ja, ja. Ja, da unten ist er. Am linken Flügel von dem Flieger steht der Panzer drin. Wo sind wir? Sind wir immer noch Winter? Ja. Alter, da kämen Infanterie, kommt zu unserem Outpost übers Feld. Und zwar aus Norden übers Feld. Unser Outpost ist heiß. Ich bin doch da grad durchgerannt. Birger, geradeaus vor dir. Ja. Da hinten, Birger, Birger, Birger. Ist down. Ich weiß nicht, ob ich mich erwischt hab, ich glaub nicht. Was ist mit ihm? Steht einfach wieder auf! Da schießt noch was anderes auf mich. Richtung dem Warzfeld. Ich weiß leider nicht, von wo. Ich hab keine Ahnung, ich hab ihn wieder grad umfallen sehen. Ich seh ihn nicht. Jetzt kommt aber auch kein Schuss mehr, keine Ahnung. Doch, da. Da, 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 da. Mein Gott! Oh, ich hab einen Tank gefunden, da steht er. Alter, direkt beim Spawn. Ich spawn und werd direkt weggemacht. Ja, ja. Kann nicht wahr sein. Oh, da han zwei oder drei. Da han zwei oder drei. Haben wir einen Ping, wo? Die müssen aber noch ein paar in dem Feld herin haben, oder? Die haben da wahrscheinlich noch vier. Ja. Oh, da an dem Baum, oder? Kann das sein? Obacht, vor dir im Feld. Oben. Ich geh da mal in die Richtung und schau. Ja, hinter dem Feld, da hinten im Feld, da müsste irgendwo ein OP sein. Ja, OP ist down, OP ist down. Schön, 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 schön. Lauft noch ein bisschen weiter hinten, nicht, dass noch einer im Dings drin sitzt. Den Offizier müssen wir auch noch wegschießen. Achso, das bist du, Sepp. Hast du Glück gehabt. Ich hätt fast schon geschossen. Ich glaub nicht, dass da noch jemand da ist. Glaub ich jetzt auch nicht, ne. Ja. Dann sammeln am OP und wieder unten Richtung Garnison, die schon existiert, wo wir vorher waren. Tank. Ich seh nicht, ich hör nur. Luke, worauf schießt du? Au, ein Gegner. Wo? 100 Meter weg. Der ist jetzt aber viel näher. Schieß einmal noch her, damit du ein wenig unterdrückst. Oh, leck, das war knapp. Schnell nachladen. Ah, fuck, jetzt bin ich hie. Was war denn das jetzt? Ich wollt rechts an der Mauer vorbeilaufen, aber es ist nicht gegangen. Dann bin ich grad vor der Flinten drüber gesprungen. Also, ist da hinten noch irgendwas? Außerhalb. Luki, von wo hat's dir der Bresel? Von rechts oder von links? Von rechts. Nein, ich bin wieder Ja, rechts von uns. Ja. War das wieder der andere Spast oder was ist denn? Nein. Nein, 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 da ist ein Gegner. Ja, ich sieh ihn nicht. Da ist direkt auf der Straße bei uns. Ja, Respawn am Outpost. Sammeln wir uns am Outpost und dann gehen wir wieder Richtung Süden. Outpost ist weg. Den, Scheiße. Dann spawnen wir gleich im Süden. Wir spawnen gleich im Süden an der Garnison. Ich bin jetzt behindert. Wo ist denn der? Auf der Straße, wo das MG war. Unser MG. Dauert 30 Sekunden. Mei, ich seh ihn, er ist hie, er ist übers Feld hinten weggelaufen. Ich frag mich, du siehst leicht angepisst aus. Bei der Garni auf Dora. Kein Wunder, der Trottel von Troll nervt ja hart. Okay. Ja, mei. Was sollst jetzt da sagen? Da sitzt irgendein einsamer Trottel daheim, der offensichtlich heut schon achtmal beim Wichsen war und hat sich gedacht, ja, wie kann mein Tag heut besser werden, indem dass ich da umeinander troll. Aber seine Leut gibt's halbe. Drauf geschissen. Drauf geschissen. So, Kinder, ich brauch euch da. Kinder, ich brauch euch da. Irgendwo MG, oder? Wie schaut's aus? Ich renn von hinten nach. Oh fuck. Ja, wir haben da hinten Gegner, wir haben da drüben Gegner. Okay. Ja, die Six laufen. Die haben jetzt da, genau da an dem. Zweiter down, glaub ich, hinter dem Silo. Ja, da ist einer down. Tank auf Ping. Tank auf der Straße. Tank auf Ping, okay, ich komm zu euch. Oh ja, ich seh ihn, lol. Der ist direkt neben uns da. Ja, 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 ja. Ich schau, dass ich ihm an Popo schieß, ich versuch's zumindest. Einen im Popo. Na, da ein Gegner. Nein, jetzt ist mein Muni leer. Oh, ich bin so blöd. Meine scheiß Smokerei nervt mir zu Tode. Oh mein Panzer schaut genau daher, können wir vergessen. Wir müssen mal in die andere Richtung laufen. Scheiß auf den behinderten Panzer. Wir können ihm sowieso nichts tun. Oh, wir haben, da ist der Bad Bob. Smoke den Tanker, so lang wie es geht. Bin gleich da. Den halten. Sollen wir jetzt zu fünft an dem Tank? Der Tank kann allein nichts tun. Der soll da hinten umeinander fahren. Interessiert keinen Menschen. Der Express muss neu spawnen. Der weiß, wie oft dass der spawnen muss, bis der dicke Tiger da ist. Ah, der andere vom anderen Squad hat ihm ja schon zweimal hinten in den Arsch reingeschossen. Lass mich ohne, ich mach ihn kaputt. Der dreht ja zu uns um. Ah ja, sind die, ist klar. Ist klar. Ich weiß nicht. Was? Ich hab keine. Ja, ich renn jetzt da im Kreis um den Panzer rundrum und warte, bis er stirbt. Ja, der Outpost ist weg. Aber wenigstens anscheinend ist der andere, der andere. Wir haben kein Garni mehr übrigens. Wir haben kein Garni mehr. Nix mehr. Ja. Ja, hilft ja nix. Mit das Landing wieder. Ja, weg von dem. Scheiß auf den. Ach, wir haben ja nicht einmal mehr, gar nichts. Ja, wir haben gar nichts mehr. Wir haben blank. Hä? Lucky? Alter! Hä? Ich werd von hinten erschossen. Die haben hinten am Waldrand. Die haben hinter uns am Oh mein Gott, Alter, die haben überall schon auf der Map. Pass mal, ich möchte euch mal da vorne amüsieren. Ich schau da. Bin davon geflogen. Nimmer. So, was tun wir? Haben wir einen Plan? Weil irgendwie haut da gar nichts hin. Ja. Schwierig. Ja, weiß ich nicht, ihr fightet jetzt da oben mal und ich fahr derweil mit dem Transporter Richtung Viehställe von der komplett anderen Seite. Nee? Das tun wir jetzt halt. Wir müssen uns halt einfach da einmal gesammelt irgendwo jetzt hinbewegen und nicht da 100 Jahre lang an dem Panzer. Wart bitte mit dem LKW nur schnell, ich fahr mit. So. Ich steig gleich mit ein. Ja, ich spawn in der Mitte. Sollen wir einen Anhänger mitnehmen? Oder? Da steht ja nur ein Fahrzeug eigentlich hinten, ne? Ah, ich glaub, ich kann ihn reparieren, oder? Brauchen wir nicht. Du gehst hin, Move-Marker, oder was? Ja. Ich fahr da jetzt einmal hin, setz eine OP und dann schauen wir, dass wir halt einmal Viehställe, Ja, die Außenposts oberhalb haben schon heiß, die da. Musst aufpassen, da haben schon irgendwo. Was schießt denn da auf mich? Ich bin bei mir im Spawn daheim. Ja, die haben hinter uns am Waldrand irgendwo so. Waldrand, ja. Das frag mich, wie die da hinkommen. Ah, der AT-Sepp steht da. Oh, leck. Das ist aber ein harter Busch. Ziemlich. Ich mein, dass es ein Buchs ist. Ein deutscher Friedhof, ein Buchs. Lucky ist zusammengefallen wie ein Ja. Müllsack. Starker Blutverlust. Wart mal, halt mal ganz kurz so, halt mal ganz kurz so. Da steht doch einer auf dem Radar oben. Ich mach mal schnell, wenn wir aus dem Leben schießen. Stehst du da noch OP, wo ihr seid da außen mit dem Ding? Oh, ja, ja, der schießt schon auf mich. Ach so. Fahr zu, fahr zu, fahr zu. Schau, dass du die in Sicherheit bringst. Alter, die finden mich halt instant da herum. Wahnsinn, hey. Ah, scheiße, ich muss halt mich heilen, weil sonst verblute ich noch. Ja, kannst du irgendwo am Rand stehen bleiben und die heilen, geht das? Ja. Mir brauchen alle en OP. Ja, OP wird gleich gesetzt. Luki, steig ein, mir fahren mer. Mir fahren mer, jawohl. Ja, wo, ich war auch noch da. Ja, versetzt euch halt jetzt zu dem OP außer. Bis ihr da runnerfahrt, geht die Welt unter. OP steht. Ist zwar ein bissel weit draußen, aber das passt voll. Das passt genau von da aus. Wenn uns jetzt der Commander da irgendwo Vorräte runnerwirft, bauen mer Garnison daher. Alter, da ist ein ganzer Rudel da oben, ne? Ja, ja, ich hab schon zwei weggeschossen. Der Rest versetzen, die wo da noch irgendwo umeinander gurken und am OP spawnen, so schnell wie's geht. Pass auf, pass auf, da schießt schon einer, Birger, vom Radar. Ja, ja, bin schon fort, bin schon fort, bin schon fort. Ich weiß nicht von wo. Vom Radar oben. Radar. Ich seh nix. Hast du, da rennt einer mitten in der Prärie? Haben wir alle da? Down, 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 down. Nochmal, wo haben wir alle? Haben wir alle da? Passt, ich bin nur in der Nähe vom Radar, ich schau, dass ich zu euch komm, sobald's geht. Ja, neuer Move-Marker bitte auf den Ping. Ein bissel weiter links, nicht am Flugzeug, das sieht ja jeder auf 800 Kilometer Entfernung. Ja. Ja, genau. Gehn mer links rum. Wo ist denn, warum sehn ich den scheiß Move-Marker nimmer, wenn ich auf T druck? Mein Gott. Vielleicht soll ich in die richtige Richtung schauen. Ich find das immer so geil, erstmal voll abgeben, so. Ja, ganz, hast du schon mal aufgepasst, dass auf der Minimap der Pfeil einfach nochzieht, wenn di du drehst? Ja, es dauert immer Sekunden, ja, bis der. Genau, deswegen hab ich in die falsche Richtung geschaut. Hä? Ja, kommt irgendwo aus der Richtung, irgendwo Richtung Ping. Schädel nach unten und hinter die Mauer. Hinter die Mauer, dass der Sunny wieder aufklauben kann. Ich glaub, da ist ein OP auf dem Radar. Mit Sicherheit sogar, ja. Lass das OP auf dem Radar OP sein. Wir gehen mal in die Viehställe rein. Ja, irgendeiner muss ja machen. Was schaut's denn da unten aus? Die halten das schon. Ja. Das werden sie jetzt halten müssen. Dampfler, kommst du auch mit? Ich bin unterwegs, ja. Ich Straße entlang, parallel zu euch und schau, dass ich das hinter euch alles wegschieß. Voll ins MG reingerennt an der Straße. Ja, der schießt immer auf euch. Das ist ein Wichser. Bleibt's unten, bleibt's unten. Ich versteh es nicht. Wo hockt der Penner? So, Penner ist tot. Sehr schön. Headshot gekriegt. Auflösung spielt der bitte? So, passt. Einfach respawnen und in dem Schützengraben auf F warten, bis wir alle beieinander sind. Und vielleicht verschieben wir sogar einen OP dafür. Kannst du am Kommandanten mal fragen, ob der uns da Vorräte einerscheißen kann? Da liegt irgendwo MG, da liegt MG, warte. Wo, Lucky? Ja, irgendwo auf der Straße. Okay. Der ist doch von links, oder? Hä? Alle von da oben, nein. Überall. Haben wir einen Sunny da? Nein, der ist zu weit weg. Nein, muss spawnen. Ich respawne. Vielleicht kann man vorne in Laufrichtung an die Häuser einen OP hinsetzen. Sowieso, sowieso. Ziehen wir die neu. Dampfi, hast du einen OP gefunden am Radar oder war keiner? Nein, da war jetzt nix. Ich hab nur zwei Leute gefunden bisher. Okay. Emper Boys. Hat sie da vorne alle gestanden? Da oben an die Häuser ist auf jeden Fall noch was. Ja, ich bin gestorben. Ich bin von irgendwo beschossen worden, keine Ahnung. Da ist ein MG gegenüber auf der Straße. Warte, das ist gegenüber von euch, dann geh ich mal da lang. Das ist auf deiner Straße, ist das. Das ist irgendwo in der Wiesen beim Flieger, nicht auf der Straße. Weil das hat mich grad unterhalb der Straße geholt. Okay. Dann gehen wir weiter südlich. Neuer Move-Marker auf Ping, bitte. Ja. Das war der Wahnsinn. Das war der Wahnsinn. Ich komm da nicht rauf. Fix. Machen wir mal da, ja, oder? Ja, ja, einfach ein Stück weiter südlich. Unser OP ist heiß, by the way. Macht nix, wir setzen gleich nach. Der OP ist weg, wir setzen da in die Häuser herin. Zeug, der Bravo Squad zeugt schon nach. Lol. Eine S-Mine. Das ist jetzt ungünstig. Warte, ich setz gleich einen OP. Ja, einbunkern in die Häuser da und wenn's geht, nicht sterben. So, jetzt, wo setz ich die hin? Ja, ich pflanze jetzt einfach mal da her. Wenn wir alle komplett sind, wer ist noch tot? Ich. Mike. Ja, dann warten wir auf euch zwei noch, bis da spawnt und dann gehen wir weiter. Oh, leck mich am Arsch. Ja, die haben schon die Hälfte. Eigentlich müssen wir uns versetzen, zurück aus versetzen. Das müssen die anderen regeln. Wir können nicht da jedes Mal nach hinten springen. Das ist ja echt übel, die machen ja gar nichts. Wie ist denn mit Vorräte vom Commander? Wir haben keinen Kommandant. Was? Ja. Das ist ja das. Wir müssen wirklich alles selber machen, glaube ich. Okay, weiter moven, Straß crossen. Und jetzt da straight in die Viehställe. Straight in die Viehställe, Schädel nach unten, an die Ridges, dass sie uns nach Möglichkeit nicht sehen. Und bevor da irgendeiner schießt, am besten pingen, dass wir alle in die Richtung sehen, bevor einer schießt und alle wissen, wo wir sind. Ah, ich glaub, dass durch ist. Meinst du, dass das war? Ja, ja. Ja, das war's. Ja, Warm-up. Warm-up, ja. Warm-up, noch 3 Stunden. Noch 3 Stunden, ja. Aber auf dem Server bleiben wir jetzt, weil der Troll anscheinend gebannt worden ist. Ist er? Ja, ist mir weg, ja. Ja, passt. Das wollte ich hören. Ja, wahrscheinlich hat er einfach ins Bett gehen müssen. Ah, ja. Der kleine Kevin. Um 10 zieht die Fritzbox die Sperre rein, aber morgen. Komisch, seit 5 Minuten haben wir vom Dampfexpress mit einem S nimmer erschossen worden. Offensichtlich schaltet sich um 11 die Kindersicherung ein. Teamwechsel nicht vergessen. Auf der neuen Map sind wir höchstwahrscheinlich deutsch. Wir wechseln mal wieder zu den Amerikanern. Und jetzt hat der mal, ja. Wie mein schwarzen Amerikaner. Vom Start weg ist, wie soll ich sagen, vom Start weg ist so ein bisschen einfacher zum Koordinieren, so mit zusammenbleiben und wirklich alle in eine Richtung pushen und so. Ja, schon. Das im Laufe der Zeit lässt das dann ein bisschen nach. Aber ab jetzt schrei ich einfach Vollgas. Mach das. Dann hol ich mir noch ein Bier. Ganz was Neues, ja, bei dir. Mach das, ich hab meinen Almdudler da. Ich bin 8-16, so schlecht waren meine Stats in Hell Let Loose schon lange nicht mehr. Nee, 18, Alter. Voll auf die Fresse gekriegt. Alter, ich hab Positiv-Stats. Wie hab ich denn das zusammengebracht? Ja, ich brauch halt eine MG42 für so eine Scheiße. So geht's nicht. Das ist gelungen. Meine Corona-Tests und meine Hell Let Loose-Stats hat eins gemeinsam, beide negativ. Tja, wenn meine Hell Let Loose Stats nur waren wie meine Corona-Tests. Hürtgenwald. Ja, wo ist ja wenigstens einmal eine sinnvolle Map. Der Hürtgenwald. Oh Gott, da krieg ich Vietnam-Flashbacks an die Map. Oh, nein. Die schöne Eifel. So, sofort Team wechseln. Ah ja, stimmt. Ich darf nicht. Ah, das geht schon am Anfang. Jetzt, ja, nein, ich darf nicht, da war ich schnell. Nein, nein. Dog Company. Dog Company. Dog. Dog and Sepp. Ah, jetzt, passt schon. Ja. Stalker. Ich lese aber Stalker Sepp, weißt du? Stalker. Ich mach wieder einen ganz normalen Das hab ich mir aber auch grad gedacht, während meiner Steam-Anfrage. Irgendwann, Stalker Sepp spielt jetzt Hell Let Loose. Ich mir gedacht, aha. So, zuhören, zuhören, wir spawnen mal auf A4, auf dem obersten Garnisonspunkt und steigen mal in den Transport-LKW. Und Gas. Ich geh wieder Sunny. Das ist weitaus sinnvoller. A4. A4. Was, was, was? Ja, ganz oben, ganz oben, ganz oben. Ist schon der andere, ist schon der andere drin. Ist ja wurscht, der soll fahren, das passt schon. Was, das ist wieder langsam. Lass mich fahren. Schieß ihn raus. Sag einmal, er soll weggehen. Sag einmal, du, er soll weggehen. Sag einmal, er soll weggehen. Alter, Alter, steig aus. Steig aus, steig aus. Steig aus. Ich hab 11 ist Kindersicherung. Schweizer zollpflichtige Ware dabei. Halt, ich mach auch noch mit. Schweizer Zoll. Haben Sie gefährliche Waren dabei? Wer hat jetzt das Tragel Augustiner vergessen? Wer zur Hölle hat, wer hat Разбей, блядь! Fast. Wir haben, glaube ich, Schweden am Lastung. What the hell? Fimbul, what are you doing? Get to the chopper! Now! Fahr halt jetzt zu, du Spast! Du sollst nicht hupen, du sollst Gas geben! Ja! Ich kenn nur ein Gas und das ist Vollgas. So, Gazastreifen, das is a richtig kreislige Map. Da geht a riesendrum Fluss in der Mitte durch. Das is richtig hart asozial. Das is geil. Das is geil. Ich hoff, der Dude weiß, wo er hinfahren muss. Ja. Das is Grassy Plains 4. Ihr kennt die Map. Scheiße. Was is denn Grassy Plains 4? Eine Hold Fast Map, die is super. Oh nein. Ach so. Oh nein. Was fehlt da? Ui, jetzt geht's vorbei. Der Doktor hat zu um 11 Uhr am Samstag. Nachsprechstunde. Jawohl, genau, perfekt zur Grenzöffnung. Bitte, bitte, bitte hindurchfahren. Vielleicht haben wir ihn unterschätzt, den Fahrer. Ja, Entschuldigung, ich nehm alles zurück. Bester Fahrer EU West. High five, Brudi. Was? Ich muss halt das Audio mal lauter machen, damit ich die Leute höre. Ich find schön, dass jeder, der wo im Discord normal ingame Vollgas übersteuert. Ja, das funktioniert. Jawohl. Ja, irgendwie, keine Ahnung, kann man das extra steuern? Place a garrison here if you can, if you have supplies and officer. Wir haben auf einem Ami-Server, oder was? Nein, das ist ein Dänen-Server. Dänen-Server. Ja, gut, dass wir das auch eben verzapfen. Das steht schon. Oh, wir nehmen schon ein, wir nehmen schon ein. Ja, weil wir da schon Wir steigen mal erst aus, wenn wir im Hardcap sind. Ja, ich will eine Mine legen auf die Hauptstraße. Ui, ui, ui. Oh, oh, wir haben schon Panzer auf der gegenüberliegenden Seite. Aussteigen, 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 weg. Überlebt, oder was? Da steht auf der gegenüberliegenden Seite steht ein Tank. Ja, das ist immer auf der Map so. Habt ihr überlebt, oder was? Nein. Nein. Alter, der Bürger hat überlebt. Ich hab schon überlebt, ich bin Pro-Gamer, oder? Oh, ist jetzt von mir denselben Weg nochmal laufen, oder wie? Nein, oder warten einfach, bis die was. Bis irgendwann ein Holen wir ein Bier. Das ist wunderbar. Ihr müsst warten, bis einer eine Garni baut, ja. Ja, Bier holen ist eine gute Option. Das muss ich bestätigen. Ja, Tank auf Ping, kannst du mal einen Tankmarker auf den Ping machen? Ja, ich geh AT. Ich geh AT. Ja, so haben wir gar keinen AT dann. Ja, ich geh AT. Ich hab aus Versehen auf Gewehrschütze. Hans? Aus Versehen. Aha. Hans? Wo ist der Hans? Der holt sich ein Bier, Mann. Ja, wie? Der soll einen Tankmarker machen, kein Bier holen. Gar nicht. Gar nicht. Der ist ja nicht alive, der guckt gar keiner mehr. Verstehst du? Wir warten da auf eine Garnison. Wir haben da oben einen Ping. Wir warten da jetzt, dass wir wieder fahren können. Da ein Tank. Du bist ein kompletter Allein-Birger. Ich bin nicht komplett allein. Dann muss ich es allein machen. Ja, sicher. Solo-Front. Alter, die haben so krass, die haben einen scheiß Supplies, haben die für Bug benutzt, oder was? Dann müssen wir Solo machen. Dann müssen wir Solo machen. Auf geht's, Bitches. Ich und der Focki. Ich und der Focki regeln wir den Scheiß. Da kommt jetzt Supplies. Oh, irgendwas schießt auf mich. Oh, wir haben einen Airhead. Nein. Also ein Supplies. Ja, Supplies. Und wenn wir hoffen, dass irgendeiner, Charlie oder Bravo, da gar nicht hinpflanzt. Irgendwas schießt auf mich und ich weiß nicht, was. Zur Not nimmt's den Airhead und pflanzt einen Outpost her und dann bunkern wir uns da ein, weil ich nicht weiß, wo wir. Irgendwas schießt auf mich und ich weiß nicht, wo. Die haben jetzt da oben ein Pak gebaut, die Vollspastis. Ja, und mit dem Pak rasierst halt du die Panzer weg. Ja, Kruzifix einmal, wir brauchen mal scheiß Garni da herfahren. Warte mal. Sollen wir jetzt eine halbe Stunde vier rumpeln oder was? Sulzig wär ich da, sulzig. Von halbe Stunde hinten warten wird's wahrscheinlich besser werden. Echt? Oder schick ich eine Artillerie für eine Viertelstunde. Weißt du, man, das kannst du natürlich auch machen. Du sitzt im Dacia, ich geb dir einen Ping. Kannst du jetzt den LKW nehmen und uns holen, Birger? Da darf man noch stehen. Ganz bestimmt, wenn zwei Panzer da herzielen, steig ich jetzt da in den LKW ein. Ja, hat doch grad schon gut funktioniert. Kann ich gleich Escape versetzen drücken. Aber warum? Du bist doch unverwundbar, oder? Du hast doch das jetzt auch überlebt. Ja, also. Ja, ja. Also, wenn du das grad überlebt hast, das muss ein YouTuber-Bonus sein. Du hast dich doch schon wieder eingekauft irgendwo. Echo, was sagen, dass die da eine verfickte Garni sind. Hab ich doch schon gesagt. Bei mir ist es Das ist halt Niemandsland da oben, da ist nichts los außer der Birger. Hey, es wird gecapt, ne? Achso, jetzt hat's dich erwischt. Jetzt ist, das war's mit dem Kapfen. Du warst der Letzte, der die Bude gehalten hat, ne? Birger ist einfach. Ja, wir haben zwei Outposts, aber die müssen erst mal was. Die ernsthafte Frage: Sitzen wir jetzt wirklich alle so lang da umeinander, bis irgendjemand da vorne eine Gani baut? Ist das unser Ernst? Weil der Echo Squad gerade da ist. Alter, können wir aufhören? Ja, jag mich nicht, ich will nicht laufen, ich bin voll mit Schoki. Weißt du, was wir jetzt dän? Wir spawnen mal alle links unten und steigen mal in den Transport-LKW. Der Echo Squad ist doch schon drauf. Ich warte doch bloß drauf, dass der die Gani pflanzt. Was braucht denn der so lang? Der steht doch daneben. Mei, vielleicht kennen sie nicht. Wir müssen erst die Vorräte mal holen, oder? Die liegen ja schon da. Schau nicht zu, schau nicht zu, die laufen einfach vorbei. Die laufen einfach vorbei. Ja, die laufen eiskalt vorbei. Genau. Den fast so planlos wie wir. Na, halt, er dreht um. Sag's einer, du kannst es einer ja durchs Mikrofon, kannst einer sagen, hey, daheim Vorräte, bau scheiß Ganis un, du Trottel. So ungefähr, das ist auch so. Ja, und ganz gemütlich nimmt jetzt der Gegner den nördlichen Pass ein. Währenddessen sich das Squad easy da im Kreis dreht und das Haus anschaut. Was dän die? Die anderen Huren lassen einer Packets da rumstehen. Der erste ist tot. Alter, was treiben die da? Mein Gott. Du, Hans, du plärrst jetzt den Ich sag's ihm doch schon die ganze Zeit, du Hein! Plärr noch! Du Hein! Ja, ich geh jetzt zu Fuß, weil mir ist das jetzt bleed, ich spawn um und geh. Ich geb denen jetzt nur genau 10 Sekunden. 10 Sekunden. Eine Minute geb ich einer noch. Weil wer weiß, wie's da vorne zugeht. Vielleicht wird er in alle Richtungen geschossen. Wer weiß. Wenn er in 10 fucking Sekunden die scheiß Vorräte nicht genommen hat. Ich hock mir jetzt gleich in die Artillerie rein und schießen einfach aus dem Leben den Bastard. Ja, jetzt haben's die Gegner eingenommen. Ja. Wir sitzen seit 10 Minuten da und Alter, ja, leck mich am Arsch, jetzt brauch ich. Ja, gut, jetzt kann ich nicht. Und ist heiß. Instant heiß, kannst vergessen. Ja, ich birg dann schon mal zum Wehebach Überblick ab, oder? Da ist ein Versorgungs-LKW, ja, leck mich. Ist das widerlich mit diesen Trotteln. Ja, es Spawn ist da, oh Gott, oh Gott. What is fehlt jetzt? Wir laufen jetzt zu Fuß, ob wir wollen oder nicht. Wir geben jetzt den Move-Marker bitte nach Wehebach Überblick und da gehen wir rein und verteidigen wir, weil uns die sowieso überrennen, weil das ganze restliche Team aus gottverdammte geistig behindert. Der Server ist übrigens halbert leer. Jetzt kann man richtig was zerreißen. Ja, wenn der Gegner das jetzt schon checkt hätte. Ja, Move-Marker Wehebach, da sammeln wir uns, da setzen wir einen OP ein und von da aus probieren wir, dass wir irgendwas reißen. Jetzt haben wir die Chance. Jetzt ist nicht hinter jedem Dreckseck sitzt einer. Das einzige Problem, was wir haben werden, ist, dass da zwei Panzer gegenüber auf der Anhöhe stehen. Und die ficken uns halt anders weg. Ja, das machen wir schon. So, jetzt erstmal Prost, Männer. Wir haben auch Garnison da vorne, Escape und Versetzen drücken. Jetzt haben wir Gary auf einmal da oben, oder was? Escape und Versetzen. Willst du mich jetzt verarschen? Ey, auf einmal geht's. Super. Ja, das war klar, dass das jetzt geht. Da kacken wir jetzt halt nicht mehr lang umeinander, weil sonst. Also ist das, die 40 Sekunden hätte ich auch noch warten können. Sonst hau ich alles zusammen, ja. Bin gespannt, ob's noch da ist, wenn ich respawnen darf. Ist schon noch da. 10 Sekunden Spawn. Lucky, ich seh die immer noch laufen. Ich bin auf 150 Meter hier. Jetzt war's auch schon ein Krampf. 40 Sekunden. Ich dreh durch. Also wir gehen jetzt ganz vorne hin, oder? Ich überleg, wie wir jetzt da hingehen. Ich weiß auch nicht, wie wir das anstellen. Ich weiß nicht, wie wir das jetzt halt anstellen. Probieren wir's einmal im Move-Marker auf Ping bitte, da oben an das Gebäude und ich glaub, das müsste so eine Schräge sein, wo man von oben in die Stadt reinsieht, und schauen wir mal, ob wir uns da irgendwie einbunkern können. Bringen wir sogar einen Airhead um, weißt du schon? Also, jetzt kriegen wir alles, wo wir da haben. Wo ist der Airhead? Gleich gegenüber. Ja, gut. Schauen wir mal, wie wir uns jetzt da schlagen. Ja, nicht gut. Bist du schon down, oder was? Haben wir, knapp. Haben wir einen Sunny? Ja. Ich bin der Sunny, das ist das Problem. Ja, ja, ja. Kriegst du halt selber zusammen. Ja, die bauen da wieder ein Pak. Das schott aber gar nicht. Das schott überhaupt nicht. Die sollen die Panzer da hinten über den Haufen schießen. Setz mal einen Wegpunkt da unten auf meinen Ping auf, auf meine Kreuzung da unten, wo ich gepingt hab. Was da ich? Einen Wegmarker sollst du da unten aufsetzen. Soll ich angreifen? Ja, genau. Wir haben da Vorräte, wir haben da Vorräte bei uns, da bauen wir Gani her. Wenn wir können, ja. Da dahinter irgendwo, da herum, wo's nicht hersehen. Ja, das ist nicht so einfach. Du machst das schon. Ja, die sehen uns nämlich schon. Außerdem ist da die Map aus. Ja, und ich muss 200 Meter vom Dings weg sein, ne? Danke, den Marker kannst du wegmachen. Infanterie auf Ping. du noch am gleichen Bauwerk, ich mach weiter oben. Wo ist denn die nächste Garry? Die ist da hinten, ich weiß nicht. Mein Gott, ich seh heut nix. Ist das da drüben ein Tank oder ein Pak, was da steht? Was da aus dem Holz rausschießt. Großkaliber. Weiß ich nicht. Das Problem ist, ping einmal nochmal, ping einmal nochmal. Ungefähr da drüben. Schieß es einfach um. Wo sind wir alle? Wir sind alle relativ beieinander, gell? Die kommt nicht an, niemals. Ja, Gottes Willen, Alter. Immer noch. Wie schaut's aus mit der Garnison? Haut nicht hin, oder wie? Ja, passt schon, passt schon, passt schon. Beschossen. Ja, aber nie. Move Marker, einfach Richtung Move Marker. Hauptsächlich der Hans, das war das Stärkste, damit wir da einen OP herbauen. Auf dem Ping, wo der Stahlkernseft drin steht. Oh. Hinter das Gebäude, dass sie uns nicht spawnen sehen. Irgendwo, ja, irgendwo da her. Auf Ping. MG von da, von meiner Position war der Wahnsinn. Du hast ja voll reingerotzt in diesen scheiß Drecksbunker, ne. Baust du da OP hin? Ja, OP steht. OP steht, gut. Gut, ich komm. Wir gehen, wenn wir alle da herunten sind, wenn wir alle am Leben sind und da herunten sind. Wer ist tot? Nein, nein, ich hab da grad, da ist ein Gegner reingerannt. Der hat unseren OP kaputt gemacht. Leck mich doch am Arsch. Der OP ist weg, ja. Ja, den müssen wir aussitzen. Da dürfen wir jetzt nicht weg. Aussitzen, der Sani ist wichtig. Wo ist der Sani? Ich bin tot, ich wart grad auf den Respawn. Ich hab 3 Sekunden für einen. Wo kannst denn du respawnen? Du kannst nirgends respawnen. Garnison ist weiter hinten, aber ich probier's. Ich probier's. Oder gar nicht. Wir verlieren mal Wehebach. Wir verlieren mal Wehebach. Rick, macht gar nichts, weil wir mehr nördlicher Pass einnehmen. Nein, Wehebach nehmen wir auch gerade ein. Ne? Okay, passt. Ist wieder sicher? Ja, wir warten es ab, wir bauen unseren OP da her, koste es, was es will. Wir bleiben da einbunkern. Ja, ich leg mich da her und fertig. Ja. Komm her zu mir. Auf mein Bier. Was? Da unten auf dem Ping, komm her. Ja, bin am Weg. Ja, da brauchen wir dein MG. Da kannst du ja voll in seinen scheiß Bunker rein. Wir haben bloß 28 Gegner. Das ist nicht so, dass hinter jedem scheiß Eck einer sitzt. Das, wenn wir jetzt halbwegs schlau machen, dann können wir schon was machen. Das sitzen wir jetzt einfach aus da. Von da? Lucky, wenn ich was sehe, kriegst du Pings von mir. 125. Gibst du mir mal schnell einen Ping drauf? Da im Bunker drin hocken und um den Bunker rum auch. Lucky, siehst du den Ping? Den linken? Ja, siehst schon. Nein, den sieht er nicht, der sitzt am Haus bei ihm. Wie lange hat der OP noch Cooldown? 25. Nice. Wenn der steht, warten wir auf den Rest und dann moven wir weiter. Ich hab gleich da, ich bin hinter der Lampe. Alles gut, alles gut. Wo ist denn der Stahlkern-Sepp? Wir versuchen mal da hinten einen Move-Marker auf Ping, bitte. Wir versuchen mal den Bunker da hinten einzunehmen. Auf der linken Seite, der Tank da unten ist down, das ist auch sehr gut. Können wir da nicht um. OP steht. Passt. OP steht. Sind alle da? Ja. Ja, dann oben zu dem Backsteingebäude. Kommst nicht über den Fluss drüber, du musst links direkt an der Brücke kommt man drüber, aber da schießen sie auf, Oh, leck mich am Arsch, ja. Ja, wir haben einen OP da oben, das probieren wir jetzt so lange, bis wir hinten sind. Wieso steht denn da einzelner Sniper so close? Alter, da ohne Bunker drin, oder? Schädel oben. Und zur Not graben, zur Not graben. Sieht kein Mensch, sieht euch da. Der Lucky kann tatsächlich noch vorrücken und ein bisschen. Oh, leck mich am Arsch. Ja, ich rück vor, ich geb euch, ich geb euch. Okay, wie können wir das jetzt sonst machen? Da müssen wir schon irgendwie umkommen. Übersmoken, aber. Ah, Smoke. Ja, direkt, ja, okay. Direkt neben der Brücke, direkt neben der Brücke kann man unten rum. Aber die schießen von oben runter. Deswegen muss man da ein wenig gucken. Aber wie wär's, wenn wir einfach an der oberen Garnison spawnen? Das ist die einzige Brücke, die es gibt, gell? Ziemlich. Die anderen sind ganz im Süden unten. Man, das war natürlich schon auch ein Plan, so ist es nicht. Auf F3 und holen wir's weg dann von hinten. Ja, ja, genau das macht man. Jeder, der stirbt auf F3. Die Garni 2, oder? Unser Outpost ist übrigens, heißt Garnisonspunkt 2 spawnen. Ja, auf der anderen Seite hinten. Wenn unser Outpost weg ist, einfach einen neuen setzen. Ja. Aber der ist eh noch größer. Aber ich glaub, ich setz sowieso einen neuen, damit wir schon mal herüben sind. Ja. Wir bewegen uns trotzdem in unserer Richtung vom Move-Marker und schießen die restlichen Idioten da weg. Sind alle da? Ja. Oh! Ja, ich komm. Haben wir jetzt so das scheiß Artilleriefeuer da, oder was? Ja. Da haben wir was Setz jetzt in mein OP hin. MG is down. Infanterie auf Ping. OP wird versetzt. OP steht. Oh. Is down. Aber wenn ma da den Berg rauf, genau. High ground! Oben is grad einer gestorben. The fuck, Alter? Ich glaub, dass da was im Bunker drin is. Der Outpost aber 4 is hoaß. Direkt close bei mir. Da, da, da. Mein Ping, mein Ping. Wo? Mein Ping. Ich weiß net, wo dei Ping is. Der is direkt links neben uns. Ich seh den net. Ich seh kein Ping. Links neben dir. Ich hab dein Ping net gesehen. Siehst du meine Leiche? Ja. Ja. Der da links daneben. Super close. 10 Meter. 10 Meter. Werden aber von hinten auch überall. Schädel aber, Schädel aber, die han da auf dem Hugel gegenüber oben. Ja. Da zielt der MG aber und ich weiß net von wo. Fuck, kommt der denn da? Da pusht allerdings auch ein Gegner-Squad. MG ziemlich genau da, Lucke. Ich bin tot. Ja, ja. Alter, was hat denn der für ein Visier auf seinem MG oben drauf, bitte? Kevin liegt, den kriegst du fast nicht raus. Er is down. Hab ihm einen Headshot gegeben auf Ping. Der Sniper da hinten soll das pushen. Da muss ein OP um sein, der wenn nochmal spawnt. Also MG is weg, MG is down. Okay. Wer is tot? Ich. Ah, nur einer. Okay. Wir sind schon wieder alle da. Gut. Dann. Auf Ping. Ja, die sind aber zu weit weg, oder? Wir gehen mal zurück ins Hardcap, das wird schon wieder eingenommen. Drauf. Bissel zur Brücke runter in die Ruinen rein. Klär mal das da, die Squad-Leader nicht, dass die da gefälligst irgendwas zum tun haben da beim nördlichen Pass. Ist denen völlig wurscht, denen kannst du sagen, was du willst, das ist ja das Problem. Huren. Also wenn sie selber Infanterie, nicht sehen, ne? Infanterie auf Ping. Infanterie, fast auf dem Move-Marker. Einer down. Ich weiß nicht, ob noch jemand drin ist, keine Ahnung. Der nördlich. Ja. Immer wieder Schuss auf mich, keine Ahnung von wo. Bei meinem Ping ist einer. Ja, auf meinem Ping oben auch, da wo wir vorher unseren Outpost oben gehabt haben, bei der kleinen Hütte an der Mauer. Da hinten. Ja, fuck. Oh, ich weiß nicht, ob mich der Dampfler holen kann. Nein, warte, nein, nö. Nein, wir werden da grad. Da kommt der ganze. Ich hab nix gesehen. What the fuck, Alter? Da drin ist er, da drin ist er, Sepp. Da drin, da, da, rechts, rechts, rechts. Da drin. Da liegt er drin. Granate. Granate. Muss doch der Barz damals, oder? Weiß nicht, ich geh rein. Nichts von da. Er liegt noch. Hoppla, hoppla, hoppla. Schön, Hauptsache weg ist er. Wie er sich bewegt und trotzdem Treffer gehabt, das ist unglaublich, Mann. Wie der das scheiß zwei Nades überlebt hat, frag ich mich. Da läuft einer was umeinander. Da, Infanterie, Infanterie auf Ping. Mindestens zwei Leute. Ich weiß nicht, ob ich einen erwischt hab oder beide sogar. Das soll jetzt einmal ein anderes Squad da verteidigen gehen, weil die angreifen mich kruzifix. Den hätten wir eigentlich, den, ja, der ist halt Ja, aber es ist einer herin. Müssen wir erst mal Ja, ja, da han mehrere herin. Unsere Garnison im Süden ist heiß. Garnison verteidigen gehen wir. Einfach Richtung Süden. Wo ist denn die Garnison? Ist das da am Draht direkt, oder? Ja. Ja, da muss jemand sein. Hans. Oberhalb sterben unsere Leute. Ich bin direkt tot schon wieder. Der ist rechts neben dir an der Mauer. An der Mauer? Ja, der ist an der hohen Mauer, rechts von dir. Ach so, jetzt, ja. Der weiß nicht, wo er ist. Ja, vielleicht im Bunker da oben drin? Ja, die müssen irgendwo von da oben kommen, ja. Geh beim OP aus. Er wird beschossen. Ja, wohl, links, links, links. Seh nicht von wo. Ich bin down von da, wo wir gekommen sind. Warte, warte, ich hol den gleich. Oh, der Ego ist neben mir. Ich weiß nicht, ob mir der aufgeklaut hat. Nein, kann er nicht, er ist tot. Dampfler nicht holen, nicht mich holen, da stirbst du auch. Ja, von unten, von beiden Seiten. MG ist down, MG ist down. Ah, ja, ich bin selber hin. Ja, einfach wieder respawnen. Alter, wie kann jetzt. Wo denn? Was ist denn der Unterschied zwischen Garnison und OP? Schreibt der Max Suffbeil. Eine Garnison ist ein Punkt, wo das ganze Team spawnen kann, also alle gesamte Vereinigten-Staaten-Fraktion. Der OP, da können nur deine Leute im Squad spawnen, also unser Offizier, der Hans und mir anderen fünf. Und der Respawn-Timer da herunten, der ist global, der ist beim OP 20 Sekunden und bei der Garnison ist er 40 Sekunden lang. Also du spawnst schneller und ja. Und du brauchst keine Ressourcen dafür. Also keine so, die der Supporter hinwirft oder der Kommandant per Luft-Airdrop abwirft. Brauchst für en OP auch nicht. Die brauchst für eine Garnison schon. Und en OP kannst du abbauen vom Gegner, wenn du einfach drüber laufst. Da musst, glaub ich, 3 Meter in der Nähe sein. Dann wird er zerstört. Und eine gegnerische Garnison, da musst du hingehen und auf E bleiben, damit der Timer abläuft, dann wird's abgebaut und dann ist das Ding weg. So. Hoppala. Also gehen wir, so, gehen wir Hardcap, oder wie? Wo ist denn der ganze Rest? Wir gehen mal Pass, wir verlieren den Pass schon wieder. Wieder zurück in Hardcap. MG, da drüben. Wo? Auf Marker. Seh nicht. Richtung 280. Vergiss immer, dass wir, oh Gott, ja, ich sollte da nicht ausklettern. Ja, geh, komm. Er ist tot. Wow, was ist denn das für ein Drecksbunker? MG ist down, glaub ich. Reinlegen. Ja, geil. Wie schaut der Punkt aus? Wir nehmen einen Punkt, nehmen wieder ein. Schaut gut aus, schaut gut aus. Das Problem ist halt, dass da so verstreut rundrum überall Gegner-OPs sind mit lauter einzelnen Idioten. Ja. Wir müssen jetzt da irgendwo aus. Wir haben ja gleich einen Hügel 15 eingenommen. Wir gehen mal weiter Richtung Süden. Weiter Richtung Süden, wo die Garnison heiß ist. Ich möchte, dass die Garnison nicht mehr heiß ist. Ich bin ein ATler, wo ist unser ATler? Irgendwo. Da, da, da. Der Mike ist es, ja? Ja. Passt. Unser Garnison ist heiß wegen dem Bunker, der wo da oben am Hügel steht. Ja, dann tun wir weg den Bunker, der da am Hügel steht. Ich versuch bei dir in der Nähe zu bleiben, Mike. Falls du Raketenmuni brauchst, hab ich jetzt dabei. Infanterie beim Bunker, da ja, ist auf alle Fälle ein OP um. Wir kommen jetzt alle und pushen wir diesen scheißdrecksbehinderten Bunker da um. Wir haben übrigens den nächsten Punkt eingenommen. Wir pushen jetzt sowieso. Ich schmeiß einmal Smoke hoch. Nein, kein Smoke, kein Smoke. Jetzt sehen wir halt wieder nichts. Doch, die ist eh nicht, die hat eh nicht getroffen. Wenn, dann schmeiß hinter uns ein Smoke, dass die Wichser von da unten mit dem MG nicht aufschießen können. Ja, ich glaub nämlich auch, dass da irgendwo einer ist hinter uns. Da, da ist einer, da ist einer, da ist einer. Ich hab grad laufen sehen. Bunker ist clear, drin ist clear. Da ist, herum ist jemand. Ja, bei mir hat's irgendwo Pling gemacht, ich glaub, ich hab einen. Hab auch einen. Ja, den hab ich laufen sehen, Birger, den hab ich laufen sehen, passt. Schau mal, ob zwischen die Holzstapeln vielleicht irgendwo ein OP steht. Ja, bin grad dabei. Bissel durchwuseln, bissel verteilen, irgendwo muss da ein OP stehen, das gibt's nicht. Vielleicht hat ihn aber auch einer von unseren anderen Mates abgebaut. Ja, schaut ganz gesund aus. Schaut ganz gesund aus. So, wir verlieren einen Hügel wieder, wir moven jetzt halt weiter nach Osten. Ja, ich muss hinten nachher noch den OP nachziehen. Ja, genau, den kannst du eigentlich auch mit da herum irgendwo in den Stau reinstellen oder mitten im Wald, den findet keine Sau. Das war cool. Da ist genau hinter euch so einer rumgelaufen zu mir. Was? Ja. Ja, da ist überall noch in die Wiesen links immer noch. Machen wir mal bitte einen Move-Marker auf Ping. Und da bitte sammeln. Und am besten auch einen OP. Braucht jemand? Wow, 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 oh, ein Cranky hat's erwischt. Ja, Sniper. Links unten die Bunkeranlage. Ich versuche, dass ich ihn hol. Ja. In der Bunkeranlage unten ist keiner. Das ist irgendein Sniper-Drecksau gegenüber auf dem Berg. Ja, ist möglich, ja, ja, ja. Aber der hat ja weiterschießen. Ja, weiter moven. Weiter moven, weiter moven, weiter moven, Richtung Move-Marker. Mike, was machst du am Stacheldraht? Ausprobieren, wie gut, dass man durchkommt. Natürlich. Ohne Stacheldraht. Achtung, Spoilerwarnung, nicht gescheit. Heute für Gerücht. Ahnung verdorben. Feindlicher Tank auf Ping. Tank auf Ping. Ja. Genau auf Ping? Genau auf Ping. Ich seh, doch, da bin ich dabei. Drück dir rein, was du hast. Das ist mir scheißegal. Zu tief. Ja. Zu So tief? Ja. What the fuck, Alter. Er fahrt weg, er fahrt weg. Ja, ja, weil er Schiss hat. Mir bleiben da hier unten in der Ridge, net Richtung Move Marker weiter, mir gehen unten am Feldweg weiter, damit er uns net sehen kann. Achso, lassen wir den Tank liegen, oder was? Scheiß auf den Tank, ja, wir kriegen ihn sowieso net down. Oh. Aber en OP brauchen wir langsam. Wo liegt der? Ich lass mich mal liegen. Ja, muss in Laufrichtung auf der Straße sein. Hast du Raketen im Mund? Da oben? Ja, nee, mein Gott, ich kann's halt net pingen, weil ständig Bladel im Weg han. Wo, wo, wo? Kotzen. Geil. Ja, und bei uns hier rüber auch irgendwo. Aus dem Wald. Kann OP setzen. Danke, Ego. Ich bin tot. Ja, tot. Scheiße. Lucke, halt eine. Scheiße. Ja. Ist er hier? Jetzt ist er hier. Jetzt schon. Ist er kaputt? Da ist nur einer weiter unten. Weiter unten. Müssen wir respawnen. Soll ich spawnen oder soll ich warten? Ah, ich bin tot. Dann müssen wir hinten wieder spawnen. Ja. Oh fuck, da liegt noch einer. Das war jetzt ein Kack. Da hätt man OP früher herziehen müssen. Ja, hätt man vorher braucht. Wir haben eine Garnison im Süden. Die nehmen wir, die hat 10 Sekunden. Ich bin neben unserer OP erschossen worden. Ja. Wurscht. Scheiß auf unseren OP. Wir gehen mal auf H4. E2, ja. Garnison 02. Also, also. Und ein bisschen entfernt. Wo denn? Da unten, da unten am Dreck liegt er. Wer ist hier? Abwarten. Jetzt drückt er mir noch einen Headshot, das kann nicht wahr sein. Meine Fresse. Ist der gestorben? Ja, einer ist hier, ja. Und 20 Sekunden warten. Ja. Oh, da ist noch einer gegenüber am Hügel. Mitten im Hügel drin, glaub ich. Versuchen zum Sehen, aber ich seh nix. Da han so viel Leit im Hügel drin. Drauf geschissen jetzt. Wenn alle am Leben sind, an der Garnison, wir pushen nach Osten. Hat Bresels. Reihenweise die Leit. Ja, ja, ich sieh nicht von wo. Move Marker auf Ping bitte, wenn der Hans lebt. Aber das gibt's doch net. Da han so viel Leit von uns oben. Die han da hinter uns am Berg oben, glaub ich, oder? Ja, ja. Du kannst das net überschauen da unten, weil so viele Hügel da sind, dass es wurscht ist. Wenn der Hans am Leben ist, bitte schreien. In acht. Ja, komm. Ja, der Rest verpisst sich schon mal Richtung Osten. Einfach noch weg von da und Richtung Osten, aber grob. Abfahrt, ja, ich bin da. Ah, renn, renn, renn. Moment, ich muss noch. Ja, ich muss bloß aussehen, ich zeig dir noch OP nach. Dann meistens. Warte, ich drop. Passt schon, passt schon, passt schon. Immer, oh, Medic, Move Marker auf Ping. Wir verlieren einen Hügel übrigens hinter uns. Danke. Ja, smoked hinter uns alles, wenn's ist. Vor uns ist auch was. Aber ja. Wie vor uns ist auch was? Vor uns im Hügel drin. Ja, seitlich, ja. Gut, dann Schädel oben und langsam nach vorn. Alter, ich krieg alle Seiten. Immer noch was auf mich von ich komm da nie wieder raus. Von alle Seiten. Mein Gott. Mama. Da han doch bloß drei, wo han denn, was deren denn die Gegner? Die han alle einzeln verstreut. Das sind 30 Leute auf der Riesenmap. Was han denn das für Lost People, Alter? Alle da bei uns. Oh, der Ego schleicht sich wieder zu mir her. Ja, thank you, Ego. Übrigens, Garnison ist, Dampfe, kommst du? Garnison ist richtig. Wo liegst denn du? Ja, nein, kann ich nicht, ich wer schon wieder beschossen. Keine Chance. Braucht man OP hervorn. Ich sieh ihn halt auch nicht. Ja, Garni ist weg. Ah, wer ein gefickt da herum. Wie gibt's denn das? Wie gibt's denn das, dass wir mit der Runden so dermaßen wegrasiert werden, währenddessen im Norden 180 Millionen Leute im Hardcap drin sitzen? Anscheinend sind alle 30 Gegner bei uns am Hügel dran. Ich versteh's nicht, wie das geht. Ja, einer down? Kann das nicht sein. Ja, wir haben keine andere Chance mehr, außer zurück zur Garnison auf F1. Ich sieh da herum drei Leute grad vor mir. Alle drei haben jetzt down. Alle respawn auf F3. Ach so, okay. Bis in 3 Sekunden, das hilft nicht. Wir kommen anders nicht weg. Wir probieren es über den Norden. Ja. Wir probieren es genau die andere Richtung. Wir gehen jetzt da auf die Hügel auf. Move Marker bitte auf D. Was, auf D? Ja, auf Ping, Entschuldigung. Warte, ich seh den erst, wenn. Ich kann da erst. Oder noch besser, ja, da oben in der Straße, da haben wir in der Mulden drin, da sieht uns vielleicht nicht so viel. Ja, aber in der Mulden bist halt, kannst auf beide Seiten gefickt werden. Bevor ich respawn, ich möchte verkünden, ich hab grad den Hügel gecleart. Sechs Leute tot. Oh. Absolutes Pro-Gaming, Press F für den Dampfler. Press F für den Dampfler, jawohl. Oh, hinter einem Baum guckt grad. Ich versteh ja net, warum da net einmal links der George Squad oder sonst irgendwas irgendwie ein Guardi placed da oben. Das sind 200 Dinger. Kannst du da immer noch Thema hinstellen, dann meine ganz Wir pushen mal auf Ping, wir pushen mal auf Ping die zwei Gebäude. Da sitzen diese Wichser wieder mit einem scheiß Drecks-MG drin. Schöner Move machen und einen OP nicht vergessen zum Aufstellen. Jo. Jetzt hab ich schon gemeint, da sitzt einer im Gras drin, aber ist tot, ey. Vielleicht kommt Infanterie auf Ping. Infanterie auf Ping tot. Du bist fein. Hans, magst du da unten irgendwo einen Dings hier sitzen? Ein OP? Infanterie gespawnt, da ist OP, hier hinten auf Ping. Ja. Ha, bin ich allein? Ich wirf, nein, ich wirf Nades. Einer ist noch, einer ist noch. Ich wirf Nades straight drüber. Gute Idee. Und links. Und links vom Gamer, oder? Nein, ich hab nicht links gehen, ich hab gerade Granaten geworfen. Ich hab schon gesehen, ich hab schon gesehen, die Granaten. Ja, geh du links, ich geh rechts. Nein, ich geh straight durch. Gute Idee. OP down. Da war schon irgendwas. Das bin ich heraus. Ah, das bist du, ja. Stellen wir unseren OP da rein? Ja, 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 oh, gute Idee, gute Idee. Ja, ich wart schon. Okay, von wo? Schuss vom Hügel, aber. Kommt man da irgendwo rein? Ah ja, da. Ja, Infanterie auf Ping, oben. Tank auf Ping. Ja, wenn der OP steht, komm ich. OP steht? Der ist ziemlich weit weg. Passt. Bin da. Ja, erstmal alle respawnen und da herunten die Linie halten. Die kommen alle von da oben. Infanterie auf Ping, Tank auf dem anderen Ping. Tank, ich hab Munition dabei. Ah, Birger, ja. Weiß ich. Entschuldigung, Entschuldigung, war mein Fehler. Entschuldigung. Weiß nicht, gehen wir über Norden weiter, außenrum, oder wie willst du das machen? Ja, das überlege ich grad. Da rasiert uns der Tank weg, weil der da alles sieht. Ich will mit dem Antitanker gehen, mit Mike. Ja, da oben kann man halt auch gar nicht setzen, ne? Wo ist der Tank? Wo ist der Tank? Wo ist der Tank? Ich warte, ich ping den gleich. Auf meinen Ping? Ja, auf Ping. Holy shit. Infanterie dahinter, oben am Berg. Obacht, der immer da vor mir. Wie soll's denn? Ja, wer ist denn das? Bin ich wahrscheinlich, oder? Ja. Da schauen wir nicht durch. Muni liegt hinter dir, gell? Da oben liegt der MG. Von wo zur Hölle hat mich jetzt jemand erschossen? Dampler, kannst du da aufklären? Seitlicher Hügel, seitlicher Hügel liegt der MG. Ich versuch's, oh, lecker. Seitlicher Hügel. Ja. Oh, scheiße, wo mein Ping war. Deinen Ping hab ich nicht gesehen. Ich versuch's zu pingen, ohne dass ich stirb, Birger, ich werde dich da nicht holen können. Oben liegt der MG. Da oben ist Smoke. Für das haben wir noch OP, das passt schon. Alles gut. Jetzt haben wir halt, wie soll's denn da aufkommen, wenn rundrum überall. Der wie an die Ecke mal. Da ist die Muni. Ja, sicher. Tank moved in unsere Richtung. Tank. Live Ping. Ich leg die andere Muni auch noch mit her. Hey, Anti-Tank, komm mal zu mir außer. Er ist doch da. Also, ja. Ich bin doch da, ich schieß doch schon. Nein, nein, zu mir hinten außer. Oh, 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 oh. Lasst euch auch nicht von dem Tank sehen, gell? Zu spät. Ich muss noch smoken. Hab ich fast befürchtet. Mike hat den Tank geärgert. Von der Straße. Straßenseiten aus. Ja, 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 ja. Es liegt die ganze Munition da, gell? Spreng und normale Munition für alle. Der Tank kommt immer näher, der Tank ist schon close auf 60 Meter. Auf Ping. Live-Ping? Ich seh halt keinen. Die haben da rundrum, liegen umeinander. Ja, ich bin down. Ja, heftig. Einfach so oft respawnen, wie es geht. Den Punkt so gut verteidigen, wie wir können. Keine Ahnung, bin auch direkt umgefallen. Ja, hinter uns irgendwo. Ja, kommen von alle Seiten. Ja, von alle Seiten. Solange wir da sind, müssen sie schießen, können nicht so viel tun, wie sie eigentlich wollen. Leck, da spawnst und kriegst einen Sniperschuss in die Fresse. Ja, leck, tatsächlich. Ah, da oben huckt irgendwo ein Karabiner 98. Ja, ja, der hat sich da auf das Eck geschossen. Ist nicht. Mann, wo ich seh, Alter, wieso sehen die eigentlich, dürfen die eigentlich, hab ich kein Mündungsfeuer nicht sehen? Im Haus, im Haus, im Haus. Direkt am OP. Er ist weg. Ja, der springt um. Unterm Wolken kann er schießen. Aha, das ist interessant. Das ist einmal ganz was Neues, dass ich unterm über die Mauer springen schießen kann. Kannst du noch am Bearhead fragen? OP ist leider weg. Ja, kannte jetzt, warte mal. Haben wir einen raus da. Südlich haben wir auch nichts, gell? Wir haben nur den einen, die eine Garni. Ja, nur die eine. Am besten war in H5 irgendwo. Sollen wir unten nochmal moven, probieren? Ja, wir spawnen mal auf F5. 04, also Garnisonspunkt 01. Und du kommst da nirgendswo rein, weil du immer von einem scheiß Hügel obi und aufi musst. Ja. Darum heißt der Punkt auch Hügel 15. Wenn wir ganz außen umigängen, an der Map-Grenze entlang, dann haben wir einen Hügel oben. Ja, dann sehen sie uns, genau, also da haben wir total Open Field da oben. Du musst halt erst einmal hinkommen, Loki. Das ist das Ja, aber da hast du nur eine Seite, beziehungsweise zwei Seiten, wo der Gegner ist. Da ist doch noch ein Squad. Ganz, ganz was anderes, was wir haben der einzige Squad am Hügelpass. Wir verpissen uns jetzt da an den Marker und verteidigen mal von Osten her, wo uns die Leute gerade aus den zwei Häusern rausgeschossen haben, weil die jetzt nämlich gleich kommen. Also ein Bunker. Ping, ping, ping. Wir haben der einzige Squad, der noch da ist. A garrison placement icon on H3, top right of H3. Maybe you can set up an airhead. A garrison blablabla. Garrison blablabla. Wir können auch dann nochmal, wenn da keiner jetzt angreift, können wir auch nochmal versuchen, da viere zu pushen. Das geht schon. Von je mehr Seiten, dass wir so fucken, desto besser. Push, baby, push. Ja, komplett nach Norden crossen. Da oben haben sie gerade aufgeräumt worden. Da ist der Feind oben. Ich weiß nicht, warum das wir über Norden gehen. Da oben steht der Tank nur am Hügel. Wo? Ping? Soll ich anschießen, oder was? Tank auf Ping. Du schaffst das 200. Das auf 200 Meter das Ding. Auf 200 Meter das Ding treffen, dann bist du Chef. Passt. Oh, Alter, der war aber gar nicht schlecht. Da ist ein Infanterie. MG-Feuer. Nein, nein, kein MG-Feuer, kein MG-Feuer. Kein MG-Feuer, jawohl, Chef. Sonst weiß er, wo wir sind. Ich hab noch kein Raketenmodul für dich. Du hast aber tatsächlich nochmal getroffen, aber das war ein Abpraller. Der fliegt da oben im Ding umeinander. Ja, ja, ja. Dafür, und jetzt hab ich, dafür hat uns jetzt der Panzer gesehen natürlich, weil also das Ding sieht er natürlich auch. Aua. Der ist um 4 Kilometer unten, weißt du, Mann. Ja. Okay. Ja, same shit, nochmal und wieder Same shit, different try. Ja. Die zwei, der Lucky und wer ist der andere, der da noch oben ist am Berg? Da gehen wir jetzt zurück. Ja. Wir schießen nicht mehr auf den Panzer, mit Glück sieht er uns nicht. Alle HQs han rot, die wo südlich von der Garnison han. Alle drei. Ja, da han aber auch zwei oder drei Squads unten, das müssen die regeln. Da han ein Haufen Leute herum. Ich darf es gar nicht probieren da oben. Also entweder wir zecken uns da irgendwo ein, dass die zu uns kommen, aber da oben keine Chance. Das sag ich dir gleich schon. Ja. Dann alle da auf Ping grob herkommen und Richtung Norden schauen. Lucky? Ja. Der MG da herunten war der Wahnsinn. Da siehst du nämlich die Leute umeinander, Infanterie ohne Ende da oben. Da, wenn jetzt der MG da war, da kannst. Bin am Weg. Oh, der Panzer hat die, mein ich, auch erspäht, glaub ich. Ja, ja, der war, weil ich da bin. Und die Ruine, wo ich da herin sitze, ist, glaub ich, auch nicht schlecht. Was? Garni ist weg, OP ist. Ah, lol. Warum ist jetzt die Garni auf einmal? Ich bin doch grad dran gespawnt. Ja, setzen wir einen OP unbedingt. Ein Pass haben wir aber noch, oder? Ja. Ja, leck, ich mag da gar nicht hinlaufen. OP steht, aber. Da werden wir ein wenig clearen müssen da hinten. Darf man nicht so auf einem Haufen stehen, weil sonst ein Panzerschuss und alle haben wir dort. So, er hat's halt schon zurück, schon drin. OP steht. Hans, wir schauen mal, dass da hinten nichts mehr ist. Wer was denn los, ey? Was soll ich machen? Was soll ich machen? Du wirst geschossen, sagt er. Ja, ich mein, jetzt müssen wir einfach mal halten, oder? Schauen, was passiert. Ja, es hilft sowieso nicht. Wir können da nichts tun. Wir haben ja, jetzt haben wir nimmer die einzigen, die da herunten verteidigen. Trotzdem möchte ich einfach gern. Haben wir alle da? Haben wir alle da auf der Seite? Nein. Ein bisschen verstrahlt. Warum ist der Stahlkernseppt da irgendwo im Süden? Warum ist der Ich komme jetzt zu euch zurück. Wir haben zu zweit. Ach, jetzt möchte ich gar nicht bauen, das ist richtig. Ja, wir haben nach der Garni geschaut, wo ich eigentlich gespawnt bin, und dann war der auf einmal weg. Da haben Vorräte gebaut worden, ein bisschen südlich von dir, Hans. Ja, ja. Mir probieren's jetzt trotzdem nochmal, den scheiß Berg da oben zum Pushen, egal wie viele Leit das da oben sind, weil die da oben sterben müssen. Da spricht der Größenwahn aus ihm. Da spricht der Größenwahn. Da soll's der Größenwahn sein, das ist mir wurscht. Die Leit da oben sterben jetzt. Der Panzer da, der muss ja auch irgendwann einmal draufgehen. Der kann ja nicht immer noch da stehen. Der steht tatsächlich eiskalt immer noch da. Der ist aber hie, oder? Was wird jetzt da? Wer ist da? Gary Herbert oder? Der kriegt die gar nicht hie. Oh, ist zu nah. Ah, jetzt, weil der ist, jetzt hat er auch nicht hie. Ist Garnison fertig? Oh, oh. Steht. Ja. Gehen wir Richtung Norden. Move Marker, da auf, auf Ping bitte. Wo? Ach so, da oben. Da oben, da gehen wir hin, genau. Ja, wir umdrehen. Ja, aber nicht. Gehen wir langsam auf, aber nicht alle einzeln. Mike nicht einzeln, ich nicht einzeln, Luki nicht einzeln. Wir warten mal da an der Ruine, bis die anderen zwei da sind. Wo ist denn eigentlich der Rest? Ich steh da ein bissel oberhalb von euch, ich warte dabei mal. Der Dampfler kommt auch, das passt schon. Wir gehen da alle auf. Wenn nicht alle einzeln in acht Leit einlaufen, sondern wenigstens sechs Leit in acht Leit einlaufen. Das war Spitzenklasse. Ja, da kommen sie her. Seh aber sonst auch keinen, auch nicht in den zwei Häusern, wo wir vorher gekämpft haben. Wo irgendwas schießt schon wieder auf mich. Wie schaut's am Nordosthügel aus da eigentlich? Ist der frei oder was? Das sieht man rein gar nicht. Aber da vorne an die Häuser ist was auf jeden Fall, da schießt was hoch. Hat sie da? Da, an die. Ja, Straß crossen, Luki, du kommst. Ja, wohl, passt. So, und jetzt halt da einigermaßen geschlossen da auf. So schnell wie es geht, straight auf den Berg auf, bis wir ganz oben sind. Ja, bis zur Kante müssen wir rennen. Hinten schießen sie aber. Ja, das müssen wir jetzt einfach. Ja, die Häuser vielleicht können wir sogar. Wo ist denn der Hans? Wo ist denn der Hans? Vielleicht können wir da irgendwo einen OP herziehen. Ja, ja, ja. Hinter einem Stor da, da ist ein guter Platz beim Ping. Ah, da, ich tu nicht direkt da ins Loch rein. Oder so. So, fertig, OP steht. Genau. Und der Rest. Bis an den Rand ohne, bis wir nicht mehr weiter dürfen. Und im Rand rennen wir dann nach. Grob, ja. Halt nicht alle in einer Linie hintereinander, wenn's geht, aber jetzt einfach grob in der Hocken, ohne Sprinten, da viere moven. Wo ist der Rest? Da, passt. Gut, da ist der Rand. Mister Motzog, der Motzog haut sie in die Waagerechte. Team Army, gute Nacht, Motzog. Nacht, Motzog. Nacht, Motzog. Das hat noch erstaunlich gut hingehauen. Bin stolz. Hallo, oh, die sehen uns aber moven, ne? Ja, irgendwas haut da rein. Je weiter, dass wir links oben am Maprand sind, desto mehr Baum haben zwischen uns und den Idioten. Und da ist Mapcore, da ist übrigens Mapcore auf der Höhe. Ja, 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 down. Alter, was? Alter, was? Der schießt nicht von down, der schießt von der anderen Seite nochmal. Das ist mir ein völliges Rätsel, wie er so weit sieht. Das ist ja total. Oh, Ego. Totaler Witz. Warte, wir haben einen Medic herum. Wir haben einen Medic. Oh, ja, ich spawn, nein. Hab ich nicht dran gedacht jetzt. Also, wo ist der Bastard? Ah, ich robb jetzt da weiter, wenn mich der Medic erwischt. Medic hat mich. Wir verlieren, glaube ich, einen nördlichen Pass. Kommen wir sofort wieder zurück. Unsere zwei Garnis sind heiß. Beide Garnis sind heiß da. Ja. Ja, der Medic ist. Oh, unser OP ist auch fast heiß. Der direkt neben uns ist heiß. Unten fährt der Tank grad rein. Ping? Auf Ping oder was? Ja, auf Ping. Ja. Der, glaub ich, kriegt jetzt aber gleich voll aufs Maul, da laufen grad drei Leute hin. Wenn er's überlebt. Wieder. Wie seht noch mich der, hey? Das ist ja unfassbar. Ja, dass der wirklich von ganz da hinten da rum seht, das ist wirklich. Infanterie auf Ping. Infanterie auf der Bruck, ziemlich viel. Ja. Sperrfeuer auf Ping, Sperrfeuer auf Ping. Wer ist da? Ich glaub, sie haben beide down. Ja, Bruck ist, glaub ich, clear. Es ist ja nichts mehr. Sind die 6 Sekunden, dass ich unterm Fluss durchgehe? Nein, glaub ich nicht. Nein. Du wirst unter. Nein, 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 nein. In Laufrichtung da oben ist immer noch jemand. Gib mir einen Ping. Ja, okay, ich bin drüben. An der Brucken können wir drüber laufen, also unter der Brucken. Das geht. Psst. Von der Brucken aus? Alter. Nein, nein, rechts, links der Brucken von euch aus. Links der Brucken. Ich hör's. Auf deiner Seite oder auf unserer Seite? Links von euch aus, von der Brucken. Auf deiner Seite herum. Ja, wo ich jetzt stehe. Da irgendwo. War schee, wenn du mich net zammenschießt. Na, na, ich schau schon. Ja, das haben schon öfters gesagt. Ich hör's moven neben mir. Ich will auch. Unser Outpost is hoaß. Einer down. Da is nur was bei mir. Ja, der is hinter mir, der is hinter mir, hinterm Stor, hinter dem Stor. Im Stor. Da, wo der Outpost is. Sag mal, wie schnell spottet mich der denn jedes Mal? Okay, komm. Ist der im Haus drin, oder was? Wird's dann so scheißlästig, dass es unerträglich wird. Nein, unser OP ist weg. Ja, ich bin direkt tot. Keiner diesen Hurensohn da oben umbringen kann, aber wenn wir da oben sind, macht's einmal pff und acht Leute sterben. Das ist scheiße da. So. Alter. Spawnen wir südlich vom nördlichen Pass, oder? Ja, ich hätt gesagt südlich. Ja. Sonst haben wir wieder das Problem, dass wir nicht über den Fluss kommen. Ja. Scheiß Hurensohn da oben, Kruzifix, ich werd narrisch. Kann ich bei nächster Gelegenheit das MG mal haben? Der Bogerbauer schreibt: Kannst du nicht snipen? Also jo, kann man natürlich. Es gibt einen speziellen Aufklärungssquad. Das ist aber der erste Squad, der immer voll ist. Da darf man nur maximal zwei auf der Map haben. Da gibt's einen Spotter und einen Sniper. Und die kriegst du nicht. Also da passen auch nur maximal zwei Leute in den Squad rein. Eh im Hardcap da herum. Ich such das mal. Gegner-OP oder was? Ja. Ach, bei dir da hinten. Ja, ich hab jetzt schon sechs Leute weggeschossen. Wir nehmen übrigens gerade einen Hügel ein. Das ist sehr gut. Das ist damit Zeit, weil der Hügel ist zum Kotzen behindert. Auf alle Fälle haben wir da hinten einen Haufen Infanterie. Mein Gott, wenn ich da mal was treffe da mit dieser Rotzwaffe. Mal Maus-Sensi runterstellen unbedingt. Einer down da hinten. Kannst du aber nirgends Bleib jetzt da und schau auf den Hügel, wo die Wichser umeinander rennen, weil's das nicht gibt da. Hansi, komm immer zu dir. Soweit ist da jetzt alles clear, aber ich find kein OP nicht. Sollst du nicht den ganzen Spaß allein haben? Ja, ich hab's eigentlich. Oh, lol, von hinten, ja. Über die Brückenseiten. Nordöstlich. Die Flanken da hinten, oder? Ja, ach komm. Lucke, da schießt. Ja, da ist irgendwo ein Karabiner. Sehr schön. Ich seh nix da hinten auf Ping. Gar nichts, ne? Also, ja, überhaupt nichts. Ha! Und jetzt gehen wir weiter. Sofort verpissen. Sofort verpissen. Ist da irgendwas? Haben wir da schon was? Ja, Escape drücken, Escape, alle versetzen und auf Nagani vorn spawnen, weil ich da jetzt nimmer lang umeinander kack. Das ist mir zu dumm da. Ja, nicht. Der Hügel ist so zum Kotzen, das ist Wahnsinn. Da ist ein Airhead vorn. Dann nehmen wir doch den Airhead. Ludel Deitschi da. Ich seh den Airhead noch nicht. Moment, ich muss jetzt schnell schauen, wo er ist. Ah, den muss man erst aufbauen, oder? Nein. Oder? Weil der liegt da nur bisher. Der liegt oder da, kannst du das schon spawnen? Na, nur die Gani. Nein, Luftlande, Luftlande, ich kann spawnen. Ja, spawnen wir alle am Airhead. Warum der Airhead da jetzt ist, verstehe ich nicht ganz. Aber ja, direkt neben der Gani, aber why not? Ja. Wir machen trotzdem denselben Spaß. Ab nach Richtung Nordosten. Ja, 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 weiß schon, was du meinst. Also so da? Ja, genau. Bloß noch, also weiter hinten. Dann halt genau im Tal jetzt unten, gell? Zwischen die zwei Berg. Ja, dann laufen wir auf unserm Berg da entlang. Supplies kommen halt so weit weg. Ich versteh's nicht, warum das Das wird nicht einfach. Wir haben ja da nirgendwo einen Punkt, wo wir noch OP hinbauen können, anständig. Und von der anderen Seite vom Berg sniped er. Ja, jetzt pushen wir vier. Wo war der kleine Hütten? Und ich wer schon beschossen. Ja, scheiße. Okay, MG drin, oder? Oben, von oben, oder? Ich weiß nicht, irgendwo geradeaus. Ja, keine Ahnung. Direkt in Laufrichtung. Direkt. Ja, da, da. Direkter Ping, direkter Ping, 160 Meter. Ja, da hast du keine Chance. Oh, der Ego ist wieder da. Vielleicht klappt er mir auf. Woher bekommt man das Game? Gibt's auf Steam. Gibt's, glaub ich, aber auch ein Stück billiger auf MMOGA. Ich weiß nicht, was es kostet. Ich glaub, 30. Glaub ich. Glaub ich. Ich weiß nicht. Thank you, Ego. Bitte. Lol. Okay, ja, ich hab auch nicht gekriegt. Wo ist unser AT? Kettenfahrzeug oder mindestens Halbkette. Ja, wo, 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 wo? Tank auf Ping, Tank auf Ping, direkt in uns. Schöne Halbkette. Mindestens Halbkette. Das kommt direkt auf mich zu. Du hast keine Chance, da steht ein MG und du kannst nix dagegen tun. Keine Muni mehr. Keine Muni mehr. Ja. Ich hab da, aber du musst die healen. Da liegt, hier auf Ping liegt. Ja, ja. Ja, Hell Let Loose, 20,99 € auf MMOGA. Hey, und wenn du den Gutscheincode Birger eingibst, dann kriegst du sogar noch 3 %. So, oder? So, haben wir einen Plan? Norden wird nicht funktionieren. Das eine MG lacht uns jetzt 20 Minuten lang aus. Wir probieren es über den Süden. Ich muss jetzt den Tank da unten wegmachen. Ich bin dabei. Wie oft haben wir das jetzt heute schon gehabt, dass wir den Tank wegmachen und dann haben wir ihn dann doch nicht weggemacht? Jetzt haben wir aber Munition dabei. Der kann das so lange machen, bis er keinen Bock hat. Bin ich gespannt. Ich schau. Das ist Punkt 12. Genau, auf Finger Rudel. Da waren drei Leute, einen hab ich erwischt. Okay. Wo ist denn der Hansen? Hansen, kannst du noch P setzen? Du hast sogar zwei Leute erwischt. Herzlichen Glückwunsch. Ja, da liegen zwei. Ja, Probi. Hans, der OP bei dir, das ist nicht deiner, das heißt, der ist grad weg. Du hast direkt einen Gegner bei dir, du hast direkt einen Gegner außerhalb vom Haus bei dir. Wo ist denn die Mun? Wo ist denn die Mun? Richtung OP kämmer, Richtung OP, Richtung Hügel kämmer, den wenn wir nochmal verlieren, haben wir gefickt. Tot, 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 tot. Da ist er! Oder du, irgendwer hat ihn. Zu spät auf jeden Fall. Han immer noch Leute da oder han immer noch Leute am Hügel? Mindestens ein Offizier noch da. Der kann noch einen OP ersetzen. Wenn. Wir haben schon. So, einer. Die kommen aus östlicher Richtung, kommen sie rauf. Aus dem Osten. Ja, so die Richtung. Osten. Da ist Osten. Da, das ist ja nicht Osten, das ist ja schon Südosten. Ja, für euch. Da ist alles, ich versteh nicht, wie die spielen. Ich kapier's schlichtweg einfach nicht. Das sind 29 Leute und die han überall. Fucking everywhere. Irgendwer schießt auf mich die ganze Zeit. Und ich weiß nicht, wer. Ach so, jetzt hab ich den Idiot. Oh, es ist schon 12, was? Alter. Ja. Erst 12? Okay. Ich sag euch jetzt auch was, ich habe keine Lust mehr. Es ist Punkt 12, das muss gelangen. So schaut's aus. Ich komm dann schon nochmal schnell ins Discord rein, aber ich mute mich jetzt schnell. Ja, ja, passt schon. Warte, warte. Bis gleich. Bis gleich. Meine sehr verehrten Damen und Herren, 12 muss gelangen. Ich hab die Schnauze voll jetzt. Die Hälfte tut halt einfach nicht, was ich sag. Aber gut, was weiß ich schon. Hilft nicht. Friends of the Sun, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Ich hoff, 4 Stunden Samstagstream ersetzen den von letzten Montag. Und ich hoffe, Sie hatten Spaß. Bis auf ein paar anstrengende einzelne Situationen und Minuten hab ich auch Spaß gehabt. Manchmal nicht. Zum Beispiel, wenn Birger 1 und Dampfexpress mit einem S dahersteppen und meinen, sie sind lustig. Aber gut. Tja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn's euch taugt hat, Like nicht vergessen. An die neue Leute, Follow nicht vergessen, Abo nicht vergessen, Glocken nicht vergessen, die ganze Scheiße, weißt du, wem erzähl ich das denn? Wer am Samstag um 12 Uhr immer noch zuschaut, der hat die Glocke bereits aktiviert. Hoffe ich zumindest. Friends of the Sun, vielen herzlichen Dank. Auch an die ganzen Donations und einmal noch bitte. Okay. Meine sehr verehrten Damen und Herren im Discord, vielen herzlichen Dank fürs Mitspielen. Mehr sag ich nicht. Chat, press F fürs Team, weil sonst, wer nicht F presst, schlägt mir F-Tasten. Für Ding. Hey, wir gehen mal Richtung Move-Marker, also rechts rum. Ich glaub, die spielen noch weiter. Ich hoff, dass es einigermaßen passt hat. Hey, leck mich am Arsch, wie schnell dass die 4 Stunden vergangen sind. Das ist ja wohl ein Witz. Wir haben zwei richtige Spiele gemacht. Zwei. Leck mich am Sack. Aber that's Hell Let Loose. Es ist ein bisschen anstrengend, weil ich die ganze Zeit mit die Leuten kommunizieren muss und ich hab immer ein ungutes Gefühl, wenn ich einen Chat nicht im Auge hab und nicht so wirklich weiß, was da passiert, aber ihr habt's eh nicht viel geschrieben. Also ich hoff, ihr habt, also was heißt ich hoff? Ich glaub, ihr habt's konzentriert zugeschaut, glaub ich. Ich hoff, dass es einigermaßen nachvollziehbar war, was mir da tun. Es hat vielleicht nicht alles Sinn gemacht, was wir tun oder da haben, aber ein paar Moves waren schon geil. Da war die auf der letzten Map, der da durchgepusht und so, das hat echt Spaß gemacht und genauso muss laufen. Problem ist halt, es ist halt schwierig, das Team auf einem Fleck zum halten und in eine Richtung zum lenken. Das ist einfach schwierig. Aber gut. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Jetzt schleicht's euch ins Bett. Ich wünsch euch ein schönes Restwochenende, eine schöne gute Nacht. Und mir sehen uns am Montag um 20 Uhr mit einer weiteren Folge Retro-Reise. Ich sag bloß, nicht einmal der Tod kann dich vor mir retten. Und nur Pro-Gamer wissen, um was das am Montag geht. Und ja, dann dad ich sagen, schleichen Sie sich ins Bett. Habe. Wo is denn die Tröte, Alter? Jetzt kann ich um 12 auf d'Nacht aa mehr die Kampftröte aushauen, weil ich glaub, ich hab nix gehört, dass Birgerin schon daheim is. Ich glaub, die is noch net daheim. So. Preiset Vollbier-Squad. Habe! Merci und habe die Ehre und niemals vergessen. Hashtag Schdrabse. SCHDRABSE. Wer's falsch schreibt, is raus! Und der Hashtag Bonk, der darf aa net fehlen, das is richtig. Danke, Leit, seriously, wie immer. Und jetzt bis Montag. Habe die Ehre.